ein vierteljahrhundert flog wie im sturm seit ich von deiner geschichte mein turm dies blatt mir vom sturm ließ entreißen wie blickt es mich heute so jugendlich an so wunderlich fremd und verständig kann nein wahrlich kann man's nicht heißen doch wollte des alters verständiger sinn heut modeln an dir kaum glaub ich gewinntrüg ein dir sein angebinde auch dir wohl gilt's es sei wie es ist oder sonst nicht sei's so bleib wie du bist und flatter aufs neu denn im winde st salvator im sommer o jack old jack sweet jack let us have a story you know what i wish jack such a story i'll be damned if i know thou fuddlecap what a story boys in such a night you should say prayers to the virgin o jack old jack thou art a fuddle preacher let us have a story for the tempest for the brandish and brandling wave we are upon o no jack he's full gorged as full as an egg give him a story for the brandish and brandling brandy he's a drink go on jack you are brandlings altogether give me the bottle pardon me the blessed virgin of an unholy girl a little less a sweetheart a dilly-dilly-dilly we might toss upon the knees in such a night you are brandlings you are brandlings and that damned rock of eddystone should drop upon your heads and crash your brains ho jack rack thee not our brains let us have a story of the tempest of the brandy of the virgin of the eddystone not of thy blessed virgin of an unholy girl a little lass a sweetheart a dilly-dally we might toss upon the knees in such a night Ende von Einführung Abschnitt 1 von Eddie Stone von Wilhelm Jensen Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain Heiaho! Bei allen Heiligen und Unheiligen auf der Erde! Es war eine sonderbare Gesellschaft, die da unter dem hölzernen Dach um den runden Tisch saß. Eine saubere Gesellschaft, wunderlich wie die Streiflicht und Schatten, die der Zugwind von den flackernden Öllampen herunter wehte und pfiff. Eine lustige Gesellschaft, lärmend und laut wie die Wellenköpfe, die draußen im Nachtchor an den Felsgrund brüllten und ihre Solopathien ab und zu fortissimo an die Holzwand klatschten. Sage mir, Muse, dickzöpfige Nympfe der schwimmenden Granitscholle! Sage mir, wer sind die buntwürfeligen Gesichter um dich her? Sind es Seeigel und Grundflocken, die irgendein schilfbegrenzter Bacchus deiner feuchten Verwandtschaft in toller Laune heraufgeblasen und ihnen zum Spaß Menschenköpfe aufgesetzt hat? Sag mir, Kitty Meadow, und deute mit den drallen Armen darauf hin, wenn du sie so lange von dem Fockmasthals deines Kumpans loslassen kannst. Wer sind diese lautzungigen Gesellen? Was für Sprachen reden sie, wie zu Babel, ehe der Blitz unter sie dreinschlug? Sag mir, Kitty, und ich will nicht sehen, an wen dein rundes Knie unterm Tisch sich drückt. Was ist das für ein neuer Himmelsstürmer, der sich über euren Köpfen wölbt, als säßet ihr im Bauch einer wackelnden Pagode? Heller lachte die blitzäugige Kelten-Dirne aus Dartmoor-Wold und reckte horchend den schwarzen Kopf. Dann stürzte sie das dampfende Glas vor sich durch die vollen Lippen, wischte sich mit dem Handrücken den Mund und rief. Huahai, hörte ihn pfeifen, der kommt von Gowans Head und heult um Old Darbys Laterne auf Trurocliff. Er kommt auf Großmutter Bestens schwarzem Kater, den ich oft gestreichelt, dass ihm die Funken flogen. Hast du mich gerufen? Da kam er wieder und grunzte Antwort aus dem Boden und pfiff sie aus der Höhe. Er schnurrte wie ein Kater an den Holzwänden, und durch die Ritzen funkelte es wie spielende Flammen. Ein Donnerwetter, sagte eine Stimme, und ein Kopf aus dem Trinkgelage fuhr um sich blickend auf. Donnersturm im November bedeutet Lärm. Make a stop, boys! Doch Kitty Meadow lachte noch schallender auf. Es ist Bestens Kater, der Murrwind. Ich kenne ihn. Er sträubt das Fell und will wissen, wie ihr seid und was ihr hier treibt. Pass auf, alter Prüster! Und mit einem Satze flog sie in die Höhe, drückte die Finger an den Mund und tat einen gellend Pfiff darauf. Da kam er wieder, wie gerufen, und wirbelte durch den Raum. Kusch! sagte Kitty mit den Lippen zischend. Und sie streckte ihre Hand nieder, als halte sie etwas damit und streichle es zugleich, dass wie ein schmeichelndes Tier sich an ihre Knie schmiege. Hat Old Besson dich geschickt, Mäuse zu fangen? Lachte sie. Grüß die Alte und sag ihr ein andermal. Heute hätte ich nur ihren Namen genannt. Sie laufen dir nicht weg, die alten Ratten. Keine tut's, denn sie haben alle so ungeheuren Durst, dass jede ihn zuletzt doch nicht mehr anders stillzukriegen weiß, als dass sie das Meer auszusaufen versucht. Gib Acht und merk sie dir, dass du sie wieder erkennst. Da sitzt Dick Lederschlauch mit dem Karfunkelberg zwischen den Schlitzaugen, um des Willen Jane Portland ihm die kleinen Odien verhandelt hat, denn es war im Zwielicht und sie hielt Dicks Nase für einen Goldklumpen. Neben ihm hockt Tom Otrelli von Killarney Moor, ein lustiger Gesell. Seine Mutter kam vom Ball aus der Heideschenke um Mitternacht und verlor ihn auf dem Moor. Sie konnte ihn nicht wiederfinden im Dunkel, denn sie war schwach, das arme Mädchen, und gutes Volk fand sie erst zusammen im Morgengrauen. Da hatten die Unken Tom die Nacht hindurch das erste und seiner Mutter das letzte Lied gesungen, denn sie war tot. Aber Tom lebte und davon ist er so lustig und lacht jedes Mal, wenn die Unke schreit. Kitty Meadow schnalzte wie Unkenschrei mit der Zunge und streichelte das unsichtbare Tier zu ihren Füßen. Eine laute Stimme rief, Schmeiß die keltische Hex in die See hinaus und erseuft sie. Sie ist selbst eine Unke und ruft den Sturm. Tom Otrelli lachte mit den Zähnen, doch zugleich erhob er mit schwermütigem Gesicht die Hand und fiel dem Rufe in den ausgestreckten Arm. Lass sie, Ben, es ist meine Base, murmete er. Und es ist wahr, was sie sagt. Sie ist zuweilen toll, aber wer es nie ist, werft den ersten Stein auf sie. Oho, Ben Strumpath, glaubst du, ich fürchte mich vor deinem Fischmund? lachte Kitty. Sieh ihn dir an, Murrwind, hast du nicht einen Gruß für ihn von Arklow Hills? Da verkündet sein Vater die Zeit. Tick, tack. Es ist eine simple Uhr, ein Balken, ein Strick und ein Pendel. Tick, tack. Und um Mitternacht seufzt das Pendel zwölfmal. Wann kommt Ben, mein Sohn, Ben Strumpath, mein Kind, und lässt mich ab? Verdammte Hex, woher weißt du das? schrie Ben Strumpath aufspringend durch das schallende Gelächter um den Tisch. Doch Tom Otrellys Arm hielt ihn wieder, wie eine Eisenstange, ein wütiges Tier, zurück. Sie weiß alles. Der Kater sagt es ihr, murmelte er. Ja, ich weiß es, rief Kitty. Ich war dabei, als sie ihn aufknüpften, Ben Strumpath. Old Bessie hatte mir ihren Kater geliehen, und ich war dabei. Es ist schade, sagte alle Welt, als er droben hing, dass er nicht in der Familie bleibt. Ich war auch dabei, als du dem gelben Spanier, der mit dir auf dem Rücken nach Perkillenshore geschwommen, im Schlafe die Pesos aus der Tasche stahlst, und sie der grünäugigen Carlet von Kermarthen, die noch gelber war, wieder in die Tasche stecktest. Sie sagte Danke und schwur, dein struppiger Bart sei weich wie Entenflaum. Ich war immer dabei und könnte der rothaarigen Miez auf deinem Schoß Dinge erzählen, das sie dir anders miau machte als gewöhnlich. Hussa, Murwind, siehst du deine Mume Miez mit dem Schnurrbart wie Rietgras auf Ben Strumpaths Knien? Und da ist Lars Nielsen, der Jüte mit dem Flachshaar. Sein Gesicht ist wie Torf, aber sein Herz wie Butter in den Hundstagen, und seine Augen triefen von Salzwasser, wenn er eine Schnecke zertreten. Da ist auch Hans Dutchman, der aus Büchern weiß, dass Mädchenlippen weicher sind als die von Männern. Aber er hat sich noch nicht getraut, einen zu küssen. Er würde einem Bären begegnen, ohne aus dem Gleichmut zu kommen. Doch ein lustig Ding von hundert Pfund, das sich ihm auf die Knie setzte, würde ihn ohnmächtig machen, dass er zitterte wie ein scheues Pferd. Os ist ein guter Junge, und ich bin ihm gut. Er darf's nur sagen, und ich küsse ihn zu jeder Stunde, wann er will. Und Kitty lachte gutlaunig, und warf dem blondbärtigen Sachsen eine Kusshand zu. Die Hand, mit der sie es tat, war ebenso merkwürdig klein wie ihr Fuß, und die Lippen wie Vogelbeeren, die aus dem Dunkel flammen, um Kramets Vögel zu fangen. Es war etwas Geheimnisvolles in Kitty Meadows' rotfunkelnden Lippen. Sie blühten, als müssten sie duften, doch sie glühten, als müssten sie brennen. Ich treffe sie und stopf ihr die Lippen, kaute Ben's Trumpart zwischen den braunen Zahnstumpen, die seinen Kiefer wie verkohltes Trallenwerk umgitterten. Die brannte rote Bess zitterte vor Grimm auf seinen Knien und schoss böse Blitze auf Kitty, die sie Miets genannt. Sie hieß Bess Leiders und fing Kaninchen in Burling Gap, drüben am Tuck Mir, als Ben's Trumpart betrunken des Weges kam. Sie fing Kaninchen und zog ihnen das Fell ab und verkaufte es. Aber gegen Kaninchenfleisch hatte Bess von jung auf einen Widerwillen und aß es nicht, sondern ließ es den Tieren frei, ohne Haut wieder fortzulaufen, wenn sie mochten. Da kam Ben's Trumpart, und hielt sie für ein Kaninchen. Haja, war das eine lustige Jagd und eine kreischende Beute, denn Bess war nicht furchtsam wie ein Doe-Rabbit, sondern sie biß und kratzte wie ein Baconi, das Ben die Male davon trug. Aber er verstand sich auf den Fang und brauchte auch sein Jagdgerät. Es waren, alles in allem gerechnet, nur abgebrauchte Lumpen und Stück für Stück ohne Wert, die er eroberte. Doch Ben's Trumpart dachte weise nicht nur der Gegenwart, sondern auch des Duftes der Zukunft und schnürte, was verkaufbar von ihnen war, in ein Bündel. Da kam Bessin, das ihm nachgelaufen, wie ein abgezogenes Kaninchen und hing sich an seinen Hals, und er nahm sie mit, weil er betrunken war. Er wusste, dass er es nur aus diesem Grunde tat und setzte sich vor, sie abzuschütteln, sobald er nüchtern geworden. Allein, bis heute war er noch nicht dazu gekommen, denn sie sorgte dafür, dass er nie nüchtern wurde und drohte er, es zu werden, so schenkte sie ihm ein und ging mit ihm auf die Kaninchenjagd. Kitty Meadow stand noch und schoss ihre strahlenden Augen durch den dicken Rauch, der dicht vor jeder Lippe aus kurzen Kalkeröhren aufstieg. Das Glimmkraut, das mit Salpeter gemischt, in den schwarzbraunen Stummeln knisterte, verbreitete einen bösartigen Geruch. Es war geschmuckelter Titun aus der Ukraine und beizte die Augen, dass Kitty eine Träne von den dichten, lang vorgebogenen Wimpern wischte. Eine zerbrochene Schachtel mit Bakun oder podolischem Schnupftabak stand in der Mitte des Tisches und man sah es allen Fingern, Kittys ausgenommen, an, dass sie zahlreich drin zu Gaste gewesen. Man hörte es am Niesen, dass sie rund lief und die Luft war ätzend und reizte die Lungen zum Husten. Pfui, pfui, rief Kitty Meadow, hustend, niesend, sich die Augen reibend. Euer Atem riecht wie das Schwefelloch in Exmog Cavern, dass euch die Fische verschlucken, aber Haie könnt man mit euch vergiften und wer die Luft, die ihr verbreitet, Wasser, würden Tintenfische davon blind. Oh, pfui, ihr widerwärtigen Geschöpfe, oder schämt ihr euch eurer Garstigkeit und wollt, dass man euch nicht sieht? Kitty schlug mit der Handschneide wie mit einem Messerrücken scharf durch den Qualm. Dann rief sie lachend weiter. Aber ich seh dich doch, Jack Flatnose. Sieh ihn genau an, Murwind, hier durch den Ritz in der Nebelhöhle. Das ist Jack, Jack Flatnose. Hast du je eine Nase wie seine gesehen? Eine prinzliche Nase, eine Nase von Gottes Gnaden, denn sie ist mit Purpur bedeckt und könnte der Sitz für einen König sein. Wär ich zum Baumeister dieses tollen Leuchtturmes ausersehen, ich hätte alles Holz und hunderttausend Pfund gespart und ganz allein Jack Flatnose auf diese schiffbrüchige Nadelspitze gestellt. Er hätte für ein billigeres weitergeleuchtet als eure Öllaternen. Oh, Jacks heilige Jungfrau vergebe mir, dass ich gesagt um ein billigeres. Nein, Jacks Nase wäre dem Lande teurer geworden als Turm und Laterne. Das Beleuchtungsmaterial, das Jack nachts in seinen großen Mund geschüttet hätte, wäre kostspieliger gewesen als das Öl, das die Lampe trinkt, samt alledem, was ihr anderen allzumal für euren Arbeitslohn durch die Gurgel jagt. Sieh ihn dir an, Murwind, das ist Jack Flatnose von Killadar Town. Wäre er, ehe er Hosen trug, in Killadar Bay ertrunken, hätte die Erde es um viereinhalb Zentner leichter. Aber das Wasser, weißt du, kann den Fröschen von der grünen Insel nichts anhaben, weil es ihnen allen bestimmt ist, in der Luft zu sterben. Es ist ein irländisches Grundrecht und ein hübsches Ding, den letzten Blick von oben herunter zu werfen. Deshalb bestehen sie alle hartnäckig auf ihrem Geburtsrecht. Nur Jack, oh, es ist seine eigene Schuld, hat kein Recht darauf. Beim heiligen Crispin, der nie etwas anderes stahl als Leder, um für die barfüßigen Schuhe daraus zu machen. Wenn euer aller Redlichkeit ein Fußboden wäre, und was ihr in eurem Leben zusammengemaust, Nadelspitzen darauf, ich ginge nicht mit Wasserstiefeln drüber. Aber ich wollte barfuß darauf tanzen, wenn jeder unehrliche Gedanke Jacks eine glühende Holzkohle wäre. Ein unehrlicher Gedanke Jacks wäre eine stille Brandung, ein nüchterner Brandy. Jack Flatnose ist der mißratenste Paddy, den ich jemals sah, denn er verleugnet seinen Vater, seine Mutter, seine Schwestern und Brüder und seine ganze Sippe und Markschaft zwischen Riesendamm und Kenmet Bay. und ich will hoffen, dass vor seiner Geburt sein Vater, seine Mutter etwas gestohlen hat, was ihm als Erbsünde angerechnet werden kann. Sonst würde es mir für euch anderen grauen, mit einem so ehrlichen Geschöpf an einem Tisch zu sitzen. Sieh ihn da an, Murwind, das ist Jack Paddy, der Bastard von Ehren, das Wunderkind, denn seine Mutter hatte eine mädchenhafte Abneigung gegen allzu kleine Kinder und trug ihn in den Wald an den Kreuzweg und legte ihn vor das Bild der heiligen Jungfrau mit der Flasche. So heißen sie die Madonna draußen vor Killadar, weil sie aus uralter Zeit her eine Flasche in der Hand hält. Und da lag Jack und brüllte, bis Leute des Weges kamen und vor Staunen und Schreck auf die Knie fielen und dann, ihr wisst, die Paddies sind dumme Kerle, das Wunder durchs Land schrien, die Mutter Gottes habe Jack ihre Flasche gereicht, damit er nicht verhungere. Aber sicher hätte sie nicht in den Mund genommen, wenn Milch darin gewesen wäre, wie die guten Frauen von Killadar vermuteten. Doch die Männer der guten Weiber wussten es besser, denn es ging im Dunkeln keiner daran vorüber, ohne einen guten Zug aus der Flasche zu tun. Bei anderer Gelegenheit indes füllte er sie redlich wieder an und als Jacks Mutter ihn hinbrachte, war sie voll bis zum Hals und als die Leute ihn fanden, war sie leer bis zur Nagelprobe. Das dir, St. Patrick, dein gälisches Maulwerk vollstopfte, schrie Jack Flatnose, tiefer Bass, halb lachend, halb grimmig dazwischen, schwatzt die Wetterhexen mit ihrer spitzen Zunge. Viel Gutherzigkeit und Ehrlichkeit lag in dem vollgetrunkenen Gesicht. Auch Verstand blitzte aus den kleinen Augen vergnüglich auf das übermütige Mädchen und lachte es den Worten zum Trotz freundlich an. Nur Jacks Zunge war wie ein überfrachteter Eber. Sie gehorchte dem Steuer nicht auf den ersten Ruck und ließ sich nicht schnell wenden. Sie segelte stattlich dahin, wenn ihr Zeit gelassen wurde, doch Kitty Meadow tat es nicht und rief. Seit jenem Tag und wer Jack ansieht, weiß, dass es nicht gestern war, hat er die heilige Flasche nicht wieder von sich gelassen. Jeden Schluck, den er aus ihr tut, tut er zum Gedächtnis und zu Ehren seiner Pflegemutter, der Jungfrau. Und Jack ist sehr fromm, wie er wisst. Ein donnernes Gelächter, in das diesmal der Gepriesene allein nicht einstimmte, unterbrach sie. Er hatte einen Rosenkranz hervorgezogen und bewegte ihn murmelnd zwischen den Fingern. Doch Dick Lederschlauch hieb auf den Tisch, dass die Gläser flogen und Jacks Finger unbewusst hastig von dem Gebetsapparat nach seinem Glas griffen. »Heda, Jack«, schrie Dick, »was brummst du zwischen deinen papistischen Kiefern? Wenn du mir einen Schilling gibst, Jack, erlaube ich dir, die Jungfrau zu küssen.« Er schleuderte Jane Portland wie einen Ball von den Knien und machte eine grotesk pathetische Gebärde, sie Jack Flatnote zu präsentieren. Jane war eine hochgewachsene, derbe Landdirne, vollbusig, mit großen, blendenden Zähnen. Aber jeder ging auf den ersten Blick eine Wette ein, dass schon manche Hand sie an den gelben Zöpfen geschwungen habe, ehe Dick sie geändert. Deshalb erhob sich bei dem Titel, den er ihr beilegte, großer Jubel, der sich noch mehrte, wie Jane sitzsam den Blick niederschlug und mit der Hand ihre schon glühenden Backen noch röter zu reiben suchte. Doch Kittys eigentümliche Stimme übertönte abermals den allgemeinen Lärm. Sie war durchaus nicht die lauteste und doch klang sie beherrschend durch alle hindurch. Wie das unsichtbare Lachen einer Winzbraut durchschnitt sie das Gelächter rund umher und rief. Was erbrummt? Was Jack Flatnose knurrt? Heilige Worte! Was Jack sagt, ist immer heilig. Wollte St. Patrick nur, es wäre auch das, was Jack tut. Er hat eine Litanei gemurmelt, vom Turmbau zu Babel und zu seiner Schutzpatronin gebetet, sie mög ihm die Sünde vergeben lassen, dass er mit daran geholfen. Wollt ihr wissen, was er geknurrt? So will ich es euch verkünden. Pass auf, Murwind, und du hörst, was diese Söhne Gems hier in deinem Revier betreiben. Kitty schöpfte Atem und fuhr in verändertem, näselndem Tone fort. Hört, was Jack Flatnose, der Pflegesohn der Jungfrau mit der Flasche, geknurrt. Er sprach, siehe, nun zogen sie gegen Abend, da fanden sie ein Felsriff und hausten darauf und redeten untereinander. Wohlauf, lasst uns Ziegel streichen und brennen und nahmen Ziegel zu Stein und Ton zu Kalk und sprachen, lasst uns einen Turm bauen, der ist spitze bis an den Himmel reiche, dass wir uns einen Namen machen, denn sonst werden unsere Schiffe zerstreut in alle Meere. Aber da der Herr dies sah, entbrannte er in Zorn über ihre Frechheit und schlug unter sie mit feiner Hand, dass der Turm zerbrach. Spotte seiner nicht, Weib, dass er nicht Spott mit dir treibt, donnerte Jack Flatnose aufspringend. Seine Augen stierten aus ihren Höhlen tretend, groß und drohend auf das sonderbare, kraftvoll anmütige Geschöpf, dessen oft freche und spöttische Worte in wunderlichem Gegensatz zu der träumerischen Schönheit standen, die zuweilen plötzlich ihr Gesicht überflog, da sie jeder verwundert gefragt hätte, wie und woher dieser seltsame Kopf hierher unter die Wüstengesellen geraten. Man sah es, in Liebe, Hass und Furcht waren die Blicke, bunt verschieden, auf sie gerichtet. Aber alle standen unter einem geheimnisvollen Zauber ihrer Augen und mussten immer wieder auf sie schauen, auf jedes Wort hören, das von ihren Lippen kam. Trotzdem verstummte unwillkürlich das Getöse, wie Jacks breitschultrige Figur vom Sitz aufgesprungen, zu seinen dumpf dröhnenden Worten die plumpe Hand warnend zur Dachwölbung über ihnen emporstreckte. Einen Augenblick war es totenstill in dem kuriosen Raum. Man hörte nur das Klatschen der Wellen an die Holzwandung des Gemachs, das Winseln und Stöhnen des Windes durch die Fugen. Dann lachte Kitty Meadow schallender auf denn je. Husser, Murwind, blass dies Teufelswerk, an dem Jack Flatnose mitgebaut hat, aus den Wolken herunter in die See. Spei es an, lass dein nasses Haar darüber klatschen und die Brandung es fortspülen. Herunter mit dem Eddie Stone. Jack, der Herr, der Sohn der Flasche, streckt im Zorn die Hand nach dir aus. War Kitty Meadow mit ihrem unsichtbaren Kater wirklich eine Hexe? Das Wetter kam wieder wie von ihr gerufen. Ein greller Flammenschein brach durch die mannshoch über dem Boden geöffnete Seitenluke und ein knatternder Donner fiel wie Raketengeprassel hinterdrein. Abergläubisch starrten die betroffenen Gesichter des wilden Gelages auf das Mädchen, das sich ebenfalls triumphierend hoch aufrichtete und auf die wiederumnachtete Öffnung in der das Schwefelfeuer loschen war, hindeutend rief. Ha, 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 Jack, auf wen hört er? Wer befiehlt ihm, du oder ich? Was wolltest du mir gebieten, Jack Paddy? Wer gebietet mir? Kitty, rief eine Stimme, die nicht von den Lippen eines der Anwesenden kam. Sie klang wie von der Decke herab, wie aus der Ferne durch eine Trompete gerufen. Das Mädchen flog zusammen und duckte sich einen Moment hastig in sich nieder. Dann schnellte es sich blitzgeschwind fort und kaute sich mit weit offenen, nach oben gerichteten Augen stumm in eine Ecke. Es war zu viel Lärm um sie her, als dass jemand gehört hätte, wie ihr Herz klopfte, während sie eilig sich mit zitternder Hand ihr in bläulichem Reflex spielendes, schwarzes Haar aus dem Schläfenstrich. Ende von Abschnitt 1 Abschnitt 2 von Eddie Stone von Wilhelm Jensen Diese LibriVox-Aufnahmen sind in der Public Domain. Das geschah in der Nacht vom 26. auf den 27. November des Jahres 1703. In einem Raum geschah es, der einem ziemlich großen, kahlwandigen und schmucklosen Wohngemache glich, mit turmartig runden Holzwänden und Fliesen bedecktem Boden. Der Tisch, um den die zechende Gesellschaft saß, stand, von rohen, dunstig glimmenden Öllampen trüb erhellt, etwas nach einer Seite gerückt, weil auf der anderen eine schneckenartig geringelte Treppe von unten zu der bretternden Spitzdachwölbung des Raumes emporstieg und diese in der Mitte durchbrach. Um Schrittlänge von der letzten Stufe führte eine schwere Bohlentürensfreie. Zwei ebenfalls beinahe hermetisch verschließbare Seitenlupen ließen, wenn sie geöffnet wurden, Licht in den wunderlichen Bau. Das seltsame Rundgemach aber war das Erdgeschoss des neuen Leuchtturms von Eddystone. Man hätte es besser Meergeschoss genannt, denn von der Erde war rundherum im Tageslicht kaum eine Handbreit mehr zu gewahren. Einsam taucht die nackte Felsrippe des Eddystone aus den Eddies, den Wirbeln, der nach Ost, Süd und West unabsehbaren Wasserfläche des Kanals von La Manche, während nur bei klarer Luft nordwärts die weiße Küste von Cornwall im Sonnenglanz herüberleuchtet. Es ist ein Wirbelstein und trägt den Namen danach. Wütend strömt die Flut aus dem Ozean auf ihn herein und die Ebbe brandet über ihn zurück. Die Schiffe, die von West- und Ost Plymouth und Bevenport zu erreichen suchen, mussten von jeher an ihm vorüber, wie sie es heute müssen, aber tausende von ihnen erreichten ihr Ziel nicht, sondern im Nebel, Sturm und Nacht zogen die Wirbel des Eddystone sie in ihre Arme. Und nur ihre Trümmer und ihre Leichen warf die satte Welle an die Kreideufer von Cornwall aus. Hatte das Meeresstolze Albion der unüberwindlichen Armada Philips getrotzt und eine Klippe von Steinwurfsbreite kaum sollte ihm Trotz bieten? Das 17. Jahrhundert sah seine Geduld erschöpft und wie es seine Flotten aussandte, an den Enden des Erdballs von unbekannten Ländern Besitz zu ergreifen, so schickte es auf Riesenflößen Holz und Stein und kunstgewandte Hände beides fest ineinander zu fügen, um den Eddystone in britische Dienste zu zwingen, aus dem störrischen Rebellen einen nützlichen Untertan zu wandeln. Ein merkwürdiges Bauwerk richtete das merkwürdige Jahrhundert auf dem ungefügten Felsblock auf. Es hatte sein Steckenpferd und ritt es nicht nur fest im Lande, sondern wobertierte damit auch über die See. Schade, dass unter den Teerjacken, die ihr Beruf vorüberführte, sich nur selten einer von den bezopften Heiligen des Gottes Rokoko befunden haben mag. Er wäre in wonniger Verzückung vor dem Meisterstück des geschmackvollen Jahrhunderts auf die Knie gesunken. Gott Satür hat, mit vergnüglichen Mundwinkeln zwinkernd, eine Abbildung davon erhalten, auf der es, in ungefährer Gestalt einer chinesischen Pagode, mit französischen schönen Pflästerchen und Schminke belegt, gleich einer Venus Pompadour aus dem Wellenbade entsteigt. Sturmbeschwörende Darüber jedoch, sechzig Fuß über dem Felsengrund, flimmerte wie das Tüpfelchen über einem I, die praktische Spitze der monumentalen Pyramide, ein tanzendes Flämmchen. Eine Weile sahen die Wellen verwundert, vielleicht auch mit heimlicher Scheu, zu dem hüpfenden Irrwisch in die Höhe. Dann fasste eine, keck sich ein Herz und klatschte neckisch mit den nassen Fingern hinauf an das Glas der Laterne und eine andere leckte die Schminke darunter von den Wänden und schnellte den sonderbaren Perückengesichtern die lange Nase zwischen den Augen heraus. An und für sich hatte das gerade noch nichts zu bedeuten. Allein der Respekt war gebrochen, nicht nur vor dem Holz mit den sinnreichen Inschriften auf dem Eddystone, dem alten Spielgesellen des Ozeans, sondern auch vor dem schwereren Silber, das die Schatzkammern Englands, Schottlands und Irlands für das Holz und die Hände, die es gefügt hatten, herausgegeben. Denn eine Welle erzählte spöttisch der anderen, dass das närrische Ding sich ungestraft auf der Nase herumtanzen lasse, und endlich kam eine, übermütiger und roher als die übrigen und schlug mit derber Faust da wieder. Da erhob sich groß Gejubel und Geschrei unter der nassen Schar. Die alte Pagode hat gewackelt, und heimlich knurrte der Eddystone nach alter Rebellenart. Schafft mir das läppische Ding vom Hals, dass ich wieder mit euch lustig sein kann, wie vor dem. Und eines Abends im November zogen die triefenden Gesellen von Kornwolls Küste in den Ozean hinaus. Draußen aber, im Golf von Biskaya, sammelten sie ihre Freunde, dunkelmähnige Ungetüme, die nur auf den Walfischen der Atlantis dahin zu jagen pflegten, und sie riefen den Orkan, ihnen lustigen Marsch zu pfeifen, und den Donner die Trommel zu schlagen, und wie der Vollmond kam, ihnen den Weg zu deuten, begannen sie den mitternächtlichen Kontertanz in den Kanal von La Manche zurück, und wie der Tag anbrach, richteten die Bewohner von Plymouth vergeblich ihre Ferngläser nach Süden, den Leuchtturm von Eddystone zu suchen, denn sie blickten, wie einst, ahnungslos darüber weg, in die weißbrandende See hinaus. Die Fischer aber waren der lustigen Tanzgesellschaft dankbar, und hatten guten Grund dazu, zu guten, wie der Briten edelherzig Volk nach wenigen Monaten empfand. Trotzdem klappte die Schatzkammer Englands, Schottlands und Irlands geraume Weile hartnäckig ihre Austerschale zu, bis die allgemeine Not nicht nur Eisen, sondern auch ihren zähen Widerstand brach und die Perle aus der mit ängstlicher Sorgsamkeit über ihr wachenden Perlmutter hervorholte. Denn im Grunde war der Briten Volk von jeher weit weniger edelherzig als praktisch, und die Rechnung, welchen einem der nächsten Jahre ihnen über eins ihrer stolzesten Kriegsschiffe, die Winchelsea, liquidiert wurde, machte sie stutzig. Es lag eine gewisse, hübsche Ironie darin, dass die Winchelsea am Eddystone mit Mann und Maus in Stücke gegangen war. Allein die Anmut der Form vermochte John Bulls prosages Gemüt, nur wenig mit der Schadenrechnung der Tatsache auszusöhnen. Im Gegenteil ergriff ihnen ein heftigerer Zorn denn je über die heimtückische Felsscholle und er schwur, sie zu seinem Vasallen zu machen. Es koste nun, was es wolle. So sandte er abermals seine Flöße mit Holz und Stein beladen aus und mit ihnen einen Baumeister ersten Ranges, Herrn Edgar Winstanley und mit ihm wiederum die Vollmacht in die Tasche des Vereinigten Königreichs so tief zu greifen, wie es ihm beliebe, doch um jeden Preis den Rebellen an der Küste von Cornwall zu unterwerfen. Und das hatte Herr Edgar Winstanley am Abend des 26. November des Jahres 1703 nach langer Arbeit getan. Wiederum stand ein Turm auf dem Eddystone, doch doppelt so hoch wie der Verschwundene und obwohl abermals zum größten Teil aus Holz zehnfach so stark wie jener. Die letzte Hand war in das stolze Werk gelegt und Winstanley selbst wollte um Mitternacht zum ersten Mal das neue Leuchtfeuer entzünden. Ein Fester Quarz der zur festlichen Nacht geworden, denn der Feldherr, der in jahrelangem unerschrockenem Kampf gegen die unzählbaren Schlachtereien seiner ebenfalls nie ermüdenden Gischt aufsprühenden Feinde gestanden, hatte seinen Soldaten, wenn der Sieg errungen sei, eine lustige Feier auf dem Eddystone verheißen. Zum letzten Mal saßen sie alle drunten im Erdgeschoss des Turmes um den runden Tisch. Jack Flatnose und Tom Otrelli, Dick Lederschlauch und Ben Strumpard, Lars Nielsen der Jüte und der Deutsche Hans mit vielen anderen, die Kitty Meadow nicht genannt. Zumeist derbel lachende Mädchengesichter aus Somerset, Devon und Cornwall, die zum großen Teil mit den kräftigen Händen am Bau mitgeholfen, zum Teil für die Arbeitenden gekocht, geflickt und gestopft, zum Teil endlich die Erlaubnis erhalten, heut mit in dem Fahrzeug, das eine fremde, freundlich vornehm blickende Lady von Plymouth gebracht, herüberzukommen. Die Dame hatte, wie sie am Eddystone gelandet, artig, doch fast erschreckt vor den wilden Gesichtern gegrüßt und war, von Herrn Winstanley stumm empfangen und geleitet, schnell die Wendeltreppe zum oberen Turmgeschoss emporgestiegen, ohne wieder zu erscheinen. Niemand hatte sie deshalb mehr gesehen, denn der Gebieter hatte streng befohlen, dass keiner ungerufen zur Nacht den unteren Raum verlasse, bis er mit eigener Hand sein Werk gekrönt und das Leuchtfeuer entflammt habe. Doch es fiel auch keinem ein, jeder fand drunten reichlich alles, was er begehrte, kostenfreie Abendmahlzeit, Brandy und Tabak und ein fügsam und geschmeidig Ding auf den Knien zu schaukeln. Im Anfang hatten sie darüber diskutiert, wer die unbekannte Fremde sei, bis Jack Flatnose, der Menschenkenner, nach gewichtigem Schluck den Ausspruch getan, erkenne sie und habe sie zu London im Westend gesehen. Schon damals sei sie von Herrn Winstanley begleitet gewesen, und es müsse eine exzentrische Fürstin sei, die sich derartig für den Bau des Turmes von Eddystone interessiere, dass sie dem Augenblick beizuwohnen beschlossen habe, wo sein Licht zum ersten Mal übers Meer hinaus flamme. Denn, fügte der welterfahrene Jack hinzu, wenn sie nicht eine hohe Persönlichkeit wäre, so würde Herr Winstanley uns gemeine Kerle nicht so sorgfältig aus ihrer Nähe ferngehalten haben. Er, der sonst sich nicht scheut, uns die Hand zu reichen, uns zu lehren, auf unser Wohl zu trinken, der selbst ein großer Herr und doch ein ganzer Kerl ist, vor dem die Kapitäne im Trinity Haus ebenso viel Respekt haben das ist alles eitler irdischer Tant und vergänglicher Ruhm, denn vor der Jungfrau sind wir alle elende Sünder und ist der eddystone ein Strohhalm im Wind und Jack trank tiefsinnig sein Glas bis auf die Neige und schenkt es gottesfürchtig wieder voll bis an den Rand nur kitty meadow allein stimmte nicht in das gelächter das jacks worte und taten erregten ein sie war auffällig still seit dem moment geworden in dem der fuß der fremden lady den eddystone betreten und ihre augen waren nicht von dem gesicht derselben gewichen bis es ihr oben im halblicht der schneckentreppe verschwand dann sprang sie schnell entschlossen hinter dreien etwa ein dutzend stufen hinauf als plötzlich heaven stanley sich scharf umwandte und fragte was willst du ihr habt mich geheißen eine dame zu dienst zu sein wenn sie mich brauchen würde herr antwortete kitty demütig fast als bäte sie darum dienste leisten zu dürfen sie braucht dich jetzt nicht versetzte edgar winstanley kurz geh kitty blieb mit der hand an die schläfe fahrend wie betäubt stehen und starrte in die dunkle windung über sich wo die fußtritte ein starker und ein zarter langsam verhalten dann war ihr kitty meadow strengte horrend ihren kopf bis zum zerspringen an als höre der schwächere fußtritt ganz auf und als sei das unnatürlich als müsse man ihn noch vernehmen wenn er vorhanden sei und zugleich war ihr als halle der starke fußtritt trotz der vergrößerung der entfernung noch schwerer als zuvor wie wenn die füße eine größere last zu tragen hätten als vorher kitty meadows kopf war glühend heiß sie legte ihn an die feuchtsickernde steinwand der treppe und dann wurde er eisig kalt da oben hoch im turm ward eine tür geöffnet und geschlossen und kitty schlich wieder hinunter durch die im unteren raum noch im zwielicht mit ihren dirnen umherhockenden gestalten und durch die bohlentür ins freie hinaus es war grad noch so viel raum am rande des turmes auf der klippe daß kitty die wie eine katze hinüberkletterte sich darauf niederzulassen vermochte der wind blies aus west in langen stößen sie saß und sang ein monotones lied in der sprache der ureinwohner von cornwall gegen ihn auf allmählich war es tief dunkel man sah nur noch eben die weißen köpfe die sich auf lichtlosem grund phantastisch herumwälzten manchmal langsam und feierlich manchmal wie im zorn sich überstürzend aber immer zerschlugen sie sich an dem felsenriff und immer kehrten sie neu zurück kitty zog ihre schuhe aus und schürzte den eigengesponnenen wollenrock hoch auf über die knie dann lachte sie und ließ die wellen darüber rauschen endlich stieg der vollmond durch dunst in die höhe im beginn flammte er wie eine riesige feuersbrunst am horizont allmählich spielte er mit silbernem reflex auf der ruhelosen wasserwüste und auf kitty meadows nixenhaft weißschimmenden knien doch kein auge konnte dahin fallen wo sie saß und sie blieb unbekümmert sitzen bis sie plötzlich in die höhe sprang wie mit einem ruck ihre kleider abwarf und sich mit weitem sprung in die see stürzte wie eine seejungfer schwamm sie gewand dreimal um den eddystone bald auf dem leib das sie völlig verschwand und ihr schwarzes haase wie eine tiefdunkle welle erscheinen ließ bald warf sie sich auf den rücken da ihre brust noch weißer als ihr wogenköpfe aufglänzte und die möwen die den sturm umkreisten wie auf einen silberschuppigen fisch dicht auf sie niederschossen dann kletterte sie furchtlos durch die brandung wieder an der klippe hinauf die kraft ihrer geschmeidigen glieder schien ebenso ungewöhnlich für ein mädchen zu sein wie ihre gewandtheit sie kleidete sich hastig an und rang mit der hand das salzige wasser aus ihrem langen haar von drinnen ertönte schon der unharmonische gesang der feiernden erbauer des eddystone turmes der matte schimmer ihrer öllampen fiel durch die geöffnete luke es war das einzige licht in dem turm dreimal war kitty meadow in so weitem bogen um denselben herum geschwommen dass sie emporblickend einen eid darauf ablegen konnte droben in dem turm gemächern in denen edgar win stanley und die fremde dame verweilten brenne kein licht nun trat kitty unter den trinkenden schwarm zurück als ob sie statt im november kalten meer in feurigem wein gebadet dessen dünnste ihr berauschend die sinne aufgestachelt war sie die übermütigste die wildeste von allen ihre tollen worte flogen hin und wieder wie die wellenköpfe des kanals sie sank und lachte und sprang auf den tisch wer war kitty meadow aus dartmoor vault war sie eine keltische dirn weiter wußte niemand von ihr doch man wußte noch sie war die base tom otrellys des schwermütigen walisers und kam seit jahren oft mondenlang auf den eddystone um ihn zu besuchen und jeder wußte auch dass tom otrelly sie wahnsinnig liebte und dass sie wie eine möwe lachte wenn er es durch ein wort verriet und zugleich empfand jeder dass nichts geriet auf dem eddystone wenn kitty meadow nicht dort war und das alles gelang worauf ihr auge fiel sie konnte alles wozu den mutigsten der mut fehlte sie tat keine hand durfte sie berühren doch die scheu eines mädchens sich dem blick von männern preiszugeben schien ihr fremd als der sturm eines tags ein fahrzeug mit einer ladung von höchstem wert vom eddystone losgerissen und herr winstanley vergeblich dem eine enorme summe bot der es schwimmend zu erreichen und ein tau daran zu befestigen suche sagte kitty vortretend ruhig ich tue doch nicht für das geld dann machte sie eine seltsame bedingung als herr winstanley ihr sein ehrenwort gäbe so lange nicht die augen zu öffnen bis sie wieder vor ihm stehe und wie er es getan entkleidete sie sich hastig vor den anderen als ob sie stein und holz seien gleich dem eddystone bis auf ein langes faltiges hemd band das tau fest um ihre brust und sprang mit ihm in die wütende see angstvoll und bewundernd folgen ihr alle augen während edgar winstanley um das ihm abgenommene seltsame versprechen nicht noch einen zufall zu verletzen sich eine binde über das gesicht gelegt hatte die anderen aber blickten der tollkühnen schwimmerin in ihrem weißen gewande nach das über der dunklen fläche weit zurück leuchtete herüber manchmal schien es zwischen hochgetürmten wellenbergen zu verschwinden die mutigen gesellen die den teufel nicht fürchteten standen atemlos und stumm nur hin und wieder errang sich ein laut der furcht oder des staunens von den lippen sie kommt nicht hin es ist unmöglich sie ist eine hexe und tut's doch wenn ein hai käme und risse sie hinunter sie hält's nicht aus man sieht's sie wird müde und wirft sich immer öfters auf den rücken im anfang hatte edgar win stanley sich ruhig mit den neben ihm stehenden unterhalten doch allmählich ging so weit die binde es wahrzunehmen gestattete eine veränderung in seinen zügen vor man sah seinen geöffneten lippen an dass sein ohr ängstlich lauschte er verließ seinen sitz und ging mit großen Schritten hastig umwendend auf und ab seine hände zitterten und seine stimme tat es wie er murmelte wenn sie es nicht erreichte es wäre entsetzlich niemand hatte Herrn win stanley jemals in aufregung gesehen er stand in jedem zufall jeder vorher erharten oder unerwarteten bedrängnis wie der fels auf dem er sein werk errichtete in den wirbelnder see furchtlos aufgerichtet wie der turm den er erhoben was seinem plan sich entgegenstellen mochte in seinen festen augen blieb unverändert der unerschütterliche gedanke der glück und unglück wie gute und schlechte bausteine überschaute und beide seinem willen zu nützen zwang er war ein feldherr dessen truppen zehnmal unterlegen doch niemals am endlichen siege zweifelten wenn sie den blick auf ihn wandten sein gelassenes kommandowort vernahmen umso verwunderter war nun das her ihn zum ersten mal in aufregung ihn zittern zu sehen wegen eines freilich nicht unbeträchtlichen doch noch aller meinung nicht unersetzlichen materiellen verlustes sie sie hätten sich diesem staunen vielleicht noch mehr hingegeben wenn sie nicht selbst sich in aufregender angst um etwas anderes um ein tollkühn gewagtes menschenleben befunden hätten was galt dies herrn win stanley was gilt der fall eines soldaten dem feldherrn der berechnende gedanke überschlug den unersetzlichen verlust des fahrzeugs mit dem darauf befindlichen material die rohen gemüter der handlanger zitterten um kitty meadow das sonderbare kecke mädchen vor dem sie wenn auch anders geartete doch fast gleiche scheu empfanden wie vor ihrem führer und dessen übermenschliches wagnis ihnen beinahe ehrfurcht einflößte und sie hatten grund zu zittern ein schreckensruf brach plötzlich zugleich von allen lippen denn dicht vor dem fahrzeug war das weiße gewand jetzt spurlos verschwunden von gigantischen wogen in die tiefe hinunter gerissen es ist aus murmelte jack flatnaus dumpf wir sehen die mutige dirn nicht wieder alle augen waren hinüber gerichtet und niemand gewahrte es dass bei jacks worten edgar winstanley mit krampfhaftem stöhnen wie bewusstlos das seidene tuch von der stirn gerissen hatte und starren blicks unbeweglich den augen der anderen folgte dann brach ein ebenso lauter jubelschrei aus der menge denn das weiße gewand war geisterhaft wieder aufgetaucht es schwang sich an dem fahrzeug empor befestigte das tau an dem selben und stand hoch aufgerichtet vom schaum umflogen wie eine marmor gestalt am steuer des schiffes alle hände zogen wetteifernd an das tau hielt und das fahrzeug kam näher jack flatnaus blickte sich nach herrn winstanley um er war verschwunden suchend ging jack in den turm und fand ihn die binde über den augen den kopf regungslos an die steinwand gepresst er antwortete nichts auf die freudenbotschaft die jack ihm zuerst zu bringen meinte nichts als ein dumpfes gemurmel das der bote nicht verstand und von dem er wenn er es verstanden geglaubt hätte dass er falsch gehört ich wollte das boot mit allem was darauf läge in der tiefe draußen erhob sich ein neues freudengeschrei das boot lag wieder befestigt am felsen jeder schüttelte kitty meadow begeistert die hand alle folgten ihr die hastig einen rock über die hüften geworfen in den turm hinein da stand sie vor edgar win stanley um ihren oberkörper schloss sich eng das weiße triefene gewand das salzige wasser töpfelte noch aus ihrem schwarzen haar ihre nackten füße blickten wie die eines kindes unter dem schweren wollenrock hervor ihr blitzendes auge schlug sich bescheiben fast demütig nieder und sie sagte lächelnd halblaut wir haben beide gehalten was wir versprochen herr es gelingt stets wenn man den willen hat treu zu erfüllen was man gelobt ich bitte euch um nichts zu dank herr als daß ihr mir die binde schenkt mit der ihr euer wort erfüllt ihre hand streckte sich schnell ehe er es zu hindern vermochte nach dem tuch um seine stirn und löste es das heißt sie suchte es zu lösen denn ihre finger mochten von dem langen bade erstarrt sein und bewiesen sich ihrer art entgegen auffällig ungewandt ihm schien es wie eine ewigkeit daß er ihre hand an seiner schläfe fühlte und er sprang ungeduldig in dem moment auf wie die binde fiel war die tat die kitty vollbracht kein wort des dankes wert war sie keinen blick wert das edgar win stanley sich wortlos abwandte als sei die binde überflüssig gewesen und als sei es seinen augen auch jetzt zuwider die reizvolle gestalt des sonderbaren mädchens durch das nasse verräterische gewand zu gewahren er war sonst doch immer freundlich ja oft liebreich und zutraulich fast gegen kitty gewesen wie gegen niemand sonst er hatte sie scherzend eine zauberin die gute fee des baues genannt und sich gefreut wenn sie in ihrem kleinen nachen von cornwall wieder zurück kam um wie sie sagte tom otrelley ihren vetter zu besuchen doch die bewegung mit der er sich jetzt von ihr abwandte war so heftiger rücksichtslos unzweideutiger natur dass kitty betroffen stehen blieb er griff in die tasche und sagte ohne sie anzusehen mit harter stimme das ist der lohne den ich ausgesetzt kittys hand flog zitternd hin und her doch sie nahm die goldstücke und sprach sie den umstehenden reichend mit gewaltsamer beherrschung es ist der lohn den der herr euch gibt daß ihr das fahrzeug herangezogen dankt ihm dann ging kitty meadow hinaus und kauerte sich auf der klippe in den wind sie tat was niemand je von ihr gehört sie brach in krampfhaftes schluchzen aus bis die sehnsucht tom otrellys kalkweißes gesicht hinaustrieb sie zu suchen tom otrellys tote augen sahen alles wie die seiner base aus dartmoor vault sie hatten auch heute allein etwas gewahrt was kein anderer gesehen und seine farblosen lippen flüsterten es kitty zugleich zärtlich und hämisch zu laß dich doch seinen undank nicht kränken raunte er er verdient nicht daß du darüber zürnst denn er hat sein ehrenwort gebrochen ich sah es er riß das tuch von der stirn herunter wie eine feder im wind schnellte kitty von ihrem sitz auf und starrte tom in die augen und rief du lügst er hat's nicht getan du lügst er hat's nur eine sekunde getan doch er tat's versetzte tom schadenfroh in dem augenblick wo alle andern aufschrien außer mir denn ich weiß daß du nicht ertrinken kannst als alle aufschrien weil sie meinten daß du dicht vor dem schiff versunken seist da riß herwin stanley das tuch von der stirn und starrte atemlos wie die übrigen hinüber ich hatte lange gesehen wie er um sein fahrzeug gezittert wie espenlaub und als sie aufschrien da war die angst um sein geld größer als sein ehrenwort und er riß wie wahnsinnig die binde fort dann als er gewahrte daß du droben standest daß sein schiff gerettet sei da gedachte er wieder seines versprechens und eilte in den dunkelsten winkel des turmes seinen treubruch zu verbergen kitty meadow hatte ihn unverwandt sprachlos angestarrt ihre brust wogte unter der nassen leinwand ihr blasses gesicht glühte höher und höher von flammender röte sie lachte plötzlich wie eine vorüberschießende lachmöwe auf und rief nein du hast recht tom dann braucht man nichts zu schluchzen und sie flog auf ihn zu daß er fast von der schlüpfrigen klippe gestürzt wäre und küßte ihn zum ersten mal in ihrem leben kitty meadow lachte immerfort an dem abend jenes tages sie hatte ein kämmerchen für sich droben in einem winkel des turmes daraus tönte die ganze nacht hindurch ein heimliches lachen kitty meadow lachte im traum sie tat es immerfort an obwohl herr winstanley nie wieder so freundlich gegen sie wurde wie er es früher gewesen sein blick fiel nie auf sie ja wandte sich stets ab wenn sie in seine nähe kam niemand begriff warum sie trotz dieser mürrischen behandlung von seiten des gebieters den eddystone nicht verließ sie hatte ihr kleines boot gelöst und es herrenlos ins meer hinaus gestoßen und blieb jetzt immer da es war allen rätselhaft warum denn tom otrelli hatte es niemand gesagt daß kitty meadow ihn geküsst abschnitt drei von eddystone von wilhelm jensen diese librivox aufnahme ist in der public domain kitty meadow blickte noch immer stumm aus der ecke zur wölbung in die höhe aus der ihr name erklungen war ein sprachrohr mündete in derselben von den oberen turmgemärchen herab und verlieh dem ruf einen zugleich verstärkten und geisterhaften ton trotzdem konnte kein irrtum abwalten wäre gerade gelärm drunten gewesen so wäre der ruf verhallt doch in der stille die auf die herausforderung des mädchens gefolgt hatte jeder deutlich das wort kitty vernommen dessen ungeachtet murmelte kitty meadow nachdem sie einige sekunden gelauscht es war der wind lars nielsen der jüte dessen auge seit heute abend zuerst ebenfalls merkwürdig glänzend an ihrem gesicht hing sagte den kopf aufhebend verwundert in schlechtem englisch weiß der wind deinen namen er führt register über alle hexen lachte ben strumpard höhnisch und wenn mitternacht kommt ruft er sie zum heugabelritt auf dem snowden dir steht eine bessere heugabel zu gebot ben rief kitty sich wieder aus ihrem winkel hervorwagend um deinen roten fuchs wird dich kein reitersmann in carnaven beneiden wenn du dich an seiner mähne hältst bläst der wind euch im handumdrehen wie dürres heu nach plenlimmen alle augen flogen lachend auf die dürre rote bess die grün anlaufend vor grimm ihre gelben lippen an ben strumpards weitabstehende ohrmuschel preßte und hastig zischelte doch er knurrte nur warte hab geduld es ist ne teufels dirn schrie jack flatnose und morgen ist's vorbei und der wind schlägt uns auseinander wie kies sag uns endlich einmal kitty und du darfst mein volles glas dafür trinken bei der jungfrau ich rühre es nicht an ehe du fertig bist sag uns woher du kommst und warum du den verdammten wiesenkatzen namen trägst sie muss es sagen sie weiß es von uns allen wir müssen es auch von ihr wissen sag's kitty fast alle die um den tisch saßen stimmten laut in jacks forderung ein es rief abermals kitty durch das sprachrohr doch diesmal verklang es im getöse wenigstens klang es nur kitty schwach ans ohr und sie schüttelte den kopf als wollte sie's nicht hören und murmelte wieder ja es war der wind dann fuhr sie fort als suche sie sich durch ihre eigene stimme zu übertäuben ja der wind weiß meinen namen lars denn er war dabei als man mir ihn gab du fragst wer mein vater war jack du bist ein ehrlicher gesell aber solche fragen musst du im voraus bezahlen sie deutete auf das versprochene glas jack nickte verständnisvoll blinzelnd mit dem kopf und reichte es ihr doch kitty feuchtete nur eben die lippen damit dann begann sie wieder nach alter gälischer seemannsweise in gesprochenen reimen nur manchmal mit leis singen anklingendem ton wer mein vater war meine mutter frag sie sagt es dir nicht mehr man hat mich gefunden im dunklen hak und blumen rund um mich her da lag auf der grünen wiese ich man gab dem namen mir ein schwarzweiß kätzchen säugte mich drum nannt man mich nach ihr tom utrelli nickte zustimmend mit dem kopf es ist so ich habe meine mummel die ihre mutter war nie gesehen bei der alten großmutter betsey ist sie aufgewachsen droben wo der torritsch steil aus dem felssee fällt wie die schwäne die zu mitternacht übers meer kommen um im vollmond darin zu baden oft habe ich sie als kind schon mit ihnen im silbernen wasser schwimmen sehen und mit ihnen reden gehört und ich glaube im grunde sie ist selbst ein schwan und kann um mitternacht wie sie davonfliegen wenn sie will tom sagte es mehr für sich als für andere mit den müden mondsüchtigen lippen die nur lachen mußten wenn die unken schrien sie waren beide etwas anderes als die übrige sippe um sie her er und seine base in ihren augen glimmte ein fremder strahl doch in tom's war es wie das ungewisse zitternde leuchten eines vermorschen stammes über moorgrund in kitty meadows augen ein elektrischer funke der in spielenden flammen wetterleuchtend hin und wieder flog aber wen er streifte dem wurde es heiß und er fühlte intensiv wenn er treffe müsse er töten auch die umsitzenden hörten nicht sonderlich auf toms gemurmel sie riefen kitty beifall und klatschten in die hände jack flatnose stand auf und gebot ruhe dachte ich's doch sagte er kitty mit einem stolz zärtlichen blick messend der seiner rot vertrunkenen visage unsäglich komisch stand dachte ich's mir doch dass ihr dirn in fersen sprechen könnt wie die tollen weiber von caravan ich bin mit dir zufrieden mädchen und willst du dein hexen konterfei auf meine galleon setzen ich meine wenn du kate flatnose heißen willst so brauchst du's nur zu sagen ich denke das wäre ein name für den besten dreimaster der je nach ostindien gesegelt vorausgesetzt dass du ordentlicher leute kind bist denn du weißt wir halten in unserer gesellschaft was auf gute abstammung wie es du's den schreibfuchsern im hochzeitskontor sagen würdest wessen kind du bist damit ich den giftigen weibsbildern das maul stopfen kann wenn sie über die abkunft meiner frau kate flatnose zischeln wie best leiders da in bens trumparts langes ohr ein fast wahnsinniges gelächter mit hoch auf jack galleon hoch auf kitty flatnose erhub sich über jacks feurige rede erwischte sich schmunzelnd den rest seines glases aus dem struppigen bart auf der oberlippe und sah dann kitty so ernsthaft es ihm möglich war fragend an du sollst antwort auf deine werbung haben jack paddy und erfahren wessen kind ich bin rief sie noch schallender lachend als die anderen ich will aufrichtig sein auf die gefahr hin dass du mich meiner abstammung halber nicht mehr der ehre für würdig hältst kitty flatnose zu heißen und sie begann wieder in dem ton wie zuvor nur schneller und den refrain jeder strophe heftig hervorstoßend es war ein tag wer ihn denken mag hat vor mir die welt geschaut ein gewitter stand am wegesrand die brandung rollte laut doch über der heid in goldenem korn lag noch die sonne lind der himmel kämpft in lieb und zorn und ich bin beider kind meine mutter war schön wie auf datmords höhen die glockenblume schwankt und mein vater war stark wie der erde mark das nimmer im sturme wankt meine mutter sie sank sie klang ihm aufs herz wie die blume im abendwind sich schmiegt an der felswand glitzerndes erz und ich bin beider kind sie haben geküsst sich in heißem gelüst die blitze zuckten umher ein schiff versank eine felsenbank eine möwe kam über das meer sie lachte herab auf das grab und vorbeischoss sie durch schaum und wind und lacht ob ihnen den hochzeitsschrei und ich bin beider kind es war ein tag wer ihn denken mag der wurde vor mir groß und als wieder aus nacht ein tag erwacht lag ich der nacht im schoß von ihr hab ich das schwarze haar zum lustigen auge bind vom tag das goldne augenpaar denn ich bin beider kind ich weiß es mein blut ist bös und gut mein herz ist zahm und wild und fällt aufs gesicht mir das mondenlicht ich weiß daß die flut dann schwillt denn ich weiß daß die wellen im dartmoor bay meine lustigen schwestern sind darum sag's nur frei daß ihr denkt ich sei ich selber ein hexenkind sie jauchzte zum letzten mal den refrain wie vogelruf ihre nasenflügel zitterten von der größeren und immer größeren hast in die ihre lippen geraten tom otrelli saß und stierte sie mit den phosphoreszierenden augen unverwandt an um den tisch ertönte lauter beifall es lag ein volkston in den versen von kitty meadows den alle verstanden und der sie doch zumeist über die alltagsrohheit ihre gedanken und empfindungen hinweghob und es lag in der art wie sie sprach etwas das feiner und doch mehr berauschte als der brandy in den großen milchgläsern vor ihnen ein halbes dutzend von stimmen rief durcheinander und jack flatnose am lautesten bravo kitty wir danken dir ja du bist ein hexenkind du sollst leben sing uns noch eins mädchen erzähle noch etwas kitty was du willst etwas lustiges etwas keckes wie man's gern von jungfern lippen hört nein etwas trauriges schauriges wie's für die gewitternacht hier passt alle tranken ihr zu außer bens trumpard und seiner roten miets kitty nahm ihr glas und sagte dies trinke ich euch allen allein sie nippte wiederum nur und rief wißt ihr welch eine felsenbank es war über der die möwe in jener nacht ihr leichengelächter angestimmt ihr sitzt alle drauf der eddystone war's und old darby stand die ganze nacht mit seiner laterne auf truroy cliff ha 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 lachte eine gespenstische kehle auf daß alle augen in die richtung flogen wo tom otrelley saß er mußte es gewesen sein doch er saß wieder unbeweglich mit starbem gesicht dick lederschlauch aber leerte sein glas und fragte was ist's mit old darby und seiner laterne wiesenkatz du sprichst schon zum zweiten mal von ihm heut abend jack nickte gravitätisch mit dem kopf erzähl's ihm kitty ich hab ihn einmal nicht gesehen gott bäm in der nacht ward mein haar grau und deine nase rot jack rief kitty lachend lasst's euch von tom meinem bruder sagen der weiß es besser als ich großmutter besson hat mir als kind erzählt tom stehe mit dem alten auf du und du tom otrelley starrte seine base an ohne auf die rundumher an ihn gerichteten aufforderungen zu hören und fragte willst du daß ich sage sie nickte und sang ihm zu denk mein haar sei wie korn und mein auge sei hell und jung darby seist du und ich sei nell und du bücktest dich auf mich auf kornwolls schwell die laterne in deiner hand tom otrellys augen glimmerten er bückte den oberkörper etwas vor und halb singend halb sprechend wie kitty es getan rezitierte er eintönig den stierenblick auf sie geheftet young darby stand in der herbst des nacht auf beachy head am strand kalt war die nacht doch darbys herz schlug warmem leichten gewand schwarz schlug an den fels die brüllen der well hinter wolken der mond verschwand doch jung darbys aug war hell und hell die laterne in seiner hand wo der dormbusch schwarz wie struppiges haar die jähe klippe säumt wo tag und nacht im weißen fels aushöhlend die woge sich bäumt wo der wind ihr knurrender spießgesell seine triefenden pferde zäumt da stand jung darby fröhlich und hell die laterne in seiner hand es kam eine möwe vom doer cliff wie ein pfeil durch den sturm heran sie schoss über darbys kopf und rief laut lachend was willst du mann was willst du drolliger blonder gesell jung darby sag mir an was suchst du auf beachy head so hell die laterne in deiner hand jung darby rief mit fröhlichem mund ich harr auf meine braut sie kommt heut nacht von gronos cap hast du sie nicht geschaut wie korn ist das haar meiner schlanken nell ihr aug wie der himmel blaut wie ein stern in der fern schon grüßt sie hell die laterne in meiner hand da lachte sie lauter für beachy head bis zu blond du hüte dich fein weiß sein muss alles hier wie ich wie die well wie die düne wie der stein und kommt deine braut an unsere schwell da wird auch weiß sie sein und weiß dein haar wie weiß und hell die laterne in deiner hand die möwe schoss der sturmwind pfiff ein boot flog auf den strand die brandung hob's das riff zerbrach's und warf es weit ins land da klang ein schrei durch die nacht so gell der jung darbys blut gebannt und sprang ihm nach doch stets blieb hell die laterne in seiner hand und drunten war alles weiß und kalt um fels und dünenschicht weiß kamen die wellen und spielten ball mit manchem zentner gewicht da kam wie gelbes korn eine well um ein weißes süßes gesicht vor darbys fuß darauf fiel hell die laterne in seiner hand seit jener stund allnächtlich sieht ein schatten droben man gehen nun hier nun dort auf steilem cliff wo am tollsten die wirbel sich drehen halb schreitet er langsam halb sturm ist schnell oft bleibt wie ein leuchtturm erstehen denn wo er ist flammt immer hell die laterne in seiner hand old darby ist's wenn der schiffer ihn sieht weiß er die todesgefahr und dreht zurück denn wer in der nähe gewahrt sein weißes haar auf den bückt stumm wie einst auf nell sein totes augenpaar old darby und auf das gesicht fällt grell die laterne in seiner hand tom otrelli war bei den letzten strophen langsam krummrückig aufgestanden und bückte sein totes augenpaar mechanisch über den tisch als lege nells weißes gesicht darauf ein ungeheurer windstoß fuhr durch die offene luke das die öllampen fast erloschen und suchte winselnd an der wendeltreppe in die höh einen ausweg die geschichte die der schweigsame valise erzählt hatte war manchem bekannt doch die art in der die langgestreckten einförmig gereimten verse mit dem monotonen refresh sprach besaß etwas unheimliches das noch durch sein sonderbares gebahren am schluß und das begleiten der heulen des sturmes erhöht wurde jack flatnose schlug verstimmt mit der plumpen faust auf den tisch und rief lustig singt was von liebe und gläsern ich will mir die nacht nicht verderben lassen wer weiß ob noch eine nachkommt sieht der kerl nicht aus als ob er selbst das alte gespenst auf beachy head wär setz ihn doch auf seinen stuhl er schüttete sein volles glas herunter doch keiner von den nachbarn tom und trellys getraute sich seiner aufforderung folge zu leisten und den noch immer stumm vorüber gebückten valiser auf seinen sitz niederzuziehen selbst kitty sah ein paar sekunden betroffen auf ihn und fragte an ihn herantretend leise was siehst du tom ich sehe dich kitty meadow antwortete erregungslos und ohne die lippen zu bewegen kitty murmelte unwillkürlich er ist verrückt wie seine mutter es war sie war blaß geworden und rüttelte vergeblich heftig an seinem arm dann ahmte sie plötzlich aufs täuschendste einen dumpfen unkenruf nach und der valiser fuhr laut auflachend zusammen und setzte sich schweigend auf seinen stuhl zurück doch jetzt schrie ben strumpard verdrossen dummes geschwätz wir sind keine babies und brauchen keine ammenmärchen wenn's nicht nell ist ist's eine andere auf die augen und's gesicht kommt's nicht an singt ein tieferes lied ein lied das mitten in die jahrmarktscheibe trifft das die splitter davonfliegen wenn eine jungfer unter uns sein sollt die's nicht hören will so kann sie hinaus oder hinaufgehen er warf bei den letzten worten einen höhnischen blick auf kitty die leis zusammenzuckte aber sich schnell fassend ausrief hörst du's hans dutchman er will ein lied das bessleiders nicht hören kann und hinausgehen muß sing ihm eins hans trink ordentlich zuvor und sing eins von deinen guten liedern hans die ich manchmal von dir gehört ich kann nicht alles verstehen wenn du sie singst aber es hat einen merkwürdigen ton als schiene die sonne durch regen oder als führer des sturm über blumenköpfe daß es so spaßhaft ist und man doch nicht weiß ob man lachen oder weinen soll der blonde deutsche wurde rot und sah verlegend rein ich gebe dir einen kuß wenn du singst hans häschen lachte kitty und er faßte sich ein herz und sang mit schüchterner stimme ich hat ein gespiel das lieb mir war nicht wußt ich was lieber mir sei süß war ihr gesicht blondlockig ihr haar und ihr atem wie fahlchen im mai und einst da küßte sie mich auf den mund und sagte wem das gescheh den hab mein lieb bis zur letzten stund da mußt ich hinaus auf die see doch immer klopfte mein herz zur bank es klopfte mich wieder nach haus und als ich kam die straße entlang da sah sie zum fenster heraus und als ich durch den gassenschwarm ging um die dämmer stund da stand sie in eines andern arm und küßte ihn auf den mund er griff wie er es stocken zu ende gebracht nach dem glas um die träne zu verbergen die ihm im augenwinkel quollen kitty meadow hatte mit vorgeneigtem kopf aufmerksam zugehört es war schwer zu sagen wie viel sie von den worten verstanden hatte aber ein fremdartiges trübes lächeln flog um ihre lippen wie sie armer junge murmelnd auf ihn zuging dann bückte sie sich schnell zu ihm nieder und küßte ihm die träne von der wimper doch im nu machte sie sich wieder von seiner hand die sich um ihren hals legen wollte los und sagte lachend oh hans dutchman das war ein echtes mondschein lied wie ihr es bei euch daheim singt dass die hunde von cornwall dazu wirbeln würden greine nicht junge das ist so im leben warum hängt ihr euer herz an eine nipsache die zerbricht sieh jack flatnose an sein herz hängt auch an einem zerbrechlichen ding aber wenn es in scherben geht kauft jack sich für einen penny ein neues oder sieh auf bess hans auf ben strumpards herzige bess mit der kann ben scherzen und sie herzen wie eine lederpuppe sie reißt nicht auseinander ihr atem ist nicht wie ein feilchen aber ben findet ihren mund süß wenn sie grog getrunken hat oh ihr seid kurios verschiedene gesellen mit euren liebhabereien und ich kann nicht drüber mitreden denn ich weiß nichts von der lieb doch ich weiß sie hielt einen augenblick inne du hast uns ein liebeslied gesungen hans fuhr sie fort ich will versuchen ob ich's auch kann gib acht wohl hört ich von falscher liebes mehr die ein mund mir weinen entbot nicht weiß ich von lieb doch ich weiß ich wär wenn ich liebte getreu bis zum tod wohl hört ich von liebe die keck in der lust doch feig in leid und not nicht weiß ich von lieb doch ich fühl's in der brust kühn sein muss die lieb bis zum tod und ich hörte die lieb sei ein brandenem riff ein armes ein schwankendes boot nicht weiß ich von lieb doch ich würd ihr schiff verlassen nicht bis in den tod und ich hörte die lieb sei sanft und mild wie dämmerndes abendrot nicht weiß ich von lieb doch ist es mir wild wild müsste sie sein bis zum tod sie müsste sein wie sturm und flut ihre flammen wie fackelrot und ihr atem versengend wie mittagsglut und erbarmungslos wie der tod es ist ne teufels dirn schrie jack ich glaub ich hab doch das lange ende gezogen das sie nicht kitty flatnose heißen will bei meiner sündigen seele ich glaube es wäre noch geratener mit best leiders rosinen zu essen als mit ihr halt deine ungewaschene zunge und schimpf mir nicht auf meine bess ich dulz von keinem mehr polterte ben strumpard heraus ob zufällig oder als wirkung seiner worte doch es entstand eine stille um den tisch daß er selbst betroffen dreinsah und sachteren tons hinzufügte nun ja ich hab's endlich satt mit euren schlechten witzlein und stichelein best ist gerade so gut wie jede andere hier unten und ihre roten haare könnt sie im westend von london zwanzig für einmal verkaufen um den schädel ihrer lordship so und so damit fashionable aufzuputzen wir haben gleiches recht hier denk ich und ich und bess wollen uns auch die nacht nicht mit eurem langweiligen singsang verderben lassen zumindest soll's der reihe nach gehen und bess auch ein lied singen sie hat in den schönsten tavernen von bristol gesungen und ein verkappter lord warf ihr eine halbe genähe aufs hackbrett und sagte ihre stimme klinge ebenso wie die münze ich kann's bezeugen dass es wahr ist ich war dabei er rief jane portland mit ob so vielem ruhm neidglänzenden augen der lord war verkappt denn es war ein barbiergesell aus westbury und bess stimme klang wie die münze die er zuwarf denn es war ein zinderner rechenpfennig mit messing vergoldet rund laufendes gelächter verscheuchte die eingetretene stille best leiders machte gute miene zum bösen spiel und lachte mit jack flatnose tat es am lautesten dass er sich die tränen von der backe wischen musste und sagte jedem sein recht das steht in der habeas corpus akte singt was ihr wollt aber sag uns zuvor ben wie kamst du und deine schürze nach bristol ich war unbeschäftigt und verzerrte dort einige monate mein geld warf ben strumpert gleichgültig hin das heißt er kratzte wolle zum allgemeinen besten und verzerrte das geld des staats rief kitty meadow schnell und ein lachender beifallssturm folgte ihr dem ben nichts als einen wütenden blick auf die sprecherin entgegenzusetzen wagte dann zischelte er bess etwas ins ohr wozu sie nickte und mit blechernder wie das klappern eines zinnstücks auf einem holzteller klingender stimme anhub klein kitty ging hinaus aufs moor mit tralie dunderladei hoch hob an den knien sie das röckchen empor mit tralie dunderladei denn das moor war schwarz und weiß ihr kleid und klein kitty liebte die reinlichkeit dunderladei ladei die absicht des liedes und der auf kitty meadow höhnisch gerichtete blick der sängerin waren unverkennbar jack flatnose unterbrach nach der ersten strophe den gesang ihr könnt singen was ihr wollt aber wenn wir es nicht hören wollen werfen wir euch hinaus dass ihr es den wind heulen könnt ich bin sprecher hier für heute nacht und habe ein recht dazu denn ich bin am längsten von euch auf dem eddy stone und habe hier dinge erlebt bei denen euch kiel in die welts die haare schief ständen wenn ich sie euch erzählte ich kenne auch das lied das bestleiders singen will es ist ein gemeines lied doch sie hat es verdreht denn es fängt an klein gypsy ging hinaus aufs moor mit tralie dunderladei und das ist hol mich der leibhaftige nicht gentlemanlike wenn wir's dulden darum lass ich abstimmen die mehrheit gilt wer's hören will steh auf abschnitt vier von eddy stone von wilhelm jensen diese liebe box aufnahmen sind der public domain niemand stand auf als ben strumpard und kitty meadow nun lachte der erste höhnisch ich denke wenn sie selbst hören will es muss gleiches recht für alle sein sagte kitty ruhig jack flatnose rieb sich die rote nase du bist ein sonderbares geschöpf aber ich verlange jedenfalls dass best von klein gypsy weiter singt kitty blickte unbefangen umher warum fragte sie gelassen glaubt ihr das lied geh mich an weil sie den namen verändert hat sing dein lied bestleiders ihr wisst meine ohren sind nicht mädchenhaft in eurem umgang sonst müßte ich euch längst den rücken gekehrt haben und zu meinem herzen ist noch nie ein wort von euch gekommen kitty meadow sagte es mit stolzem blick als sähe sie von der spitze des eddy stone auf vielköpfige zerschellende wogen herab deren gischt und getöse ungeachtet und ungehört unter ihr erstürbe was wollte kitty meadow warum blieb sie auf dem eddy stone in einer gesellschaft die sie missachtete und mit der sie doch trank und sprach als gehöre sie zu ihr als sei sie wie die anderen dirnen auf den knien der rohen gesellen bestleiders war sichtlich der spaß in ihrem lieder verdorben sie sang mit mürrisch verdrossener stimme nur fort um sich nicht von der verachtung derjenigen die sie zu beschimpfen gedacht hatte besiegt zu erklären doch sie wechselte den zwecklos gewordenen namen und sang die worte mit gemeinen gesten begleitend während ben in den refrain einfiel im rietgras lag der braune joe mit rali dunder raladei er patschte im wasser und fing einen floh mit rali dunder raladei er sprach zu klein gypsy ich helf dir am kleid denn ich liebe ja auch die reinlichkeit dunder raladein ladei klein gypsy schlug ihm mit der hand ins gesicht mit rali dunder raladei doch dick war josefell und er spürte es nicht mit rali dunder raladei er schlug ihr dafür um den kopf das kleid denn er liebte ja auch die reinlichkeit dunder raladei dann sprach er hier ist ein trockener platz mit rali dunder raladei mit blumen drauf wie flaumen mein schatz mit rali dunder raladei nun ist er für zwei nicht hinlänglich breit und wir lieben ihr beide die reinlichkeit dunder raladei ladei jack flatnose hatte unentschlossen gesessen nun sprang er in die höhe und stampfte auf den boden daß die wand neben der er gesessen dröhnte singt eure zoten lieder wann ihr wollt rief er ich habe keine jungfernen ohren und kann sie anhören denn ich wusste bescheid darum e eure mutter euch alle wie kuckuckseier in fremde nester gelegt aber dies ist ein schandlied denn es ist auf das einzige mädchen gemünzt das unter uns ist und ich will es nicht weiter hören ich jack flatnose zerbreche dem den kind kasten der es weiter sinkt wer kann kitty maddow etwas nachsagen wer kann sagen dass seine hand um ihren leib gelegt dass sie das knie an seins gedrückt es geht auf dieser verdammten scholle nicht so wie in einer mädchenschule und keiner will es und kitty auch nicht aber ihr meint weil sie vor euch ins wasser gesprungen weil sie euch mit euren dirnen hantieren sieht und euch kecke worte in den hals wirft sie sei wie ihr ich will meinen kopf auf bob beilhacks block legen dass sie eine jungfer ist wie je einer mutter kind in den windeln gewesen und ich lasse sie von solchen mäulern nicht beschimpfen es war deutlich dass jack wenn seine stirn sich in falten zog großen respekt in der tischrunde besaß sowie dass die meinung der majorität als rückhalt hinter ihm stand dennoch riskierte ben strumpert es zwar nur halblaut doch allen vernehmlich zu murmeln es ist schad daß der block nicht dasteht es müßt sich hübsch ausnehmen wenn das beil zuschlüge und jack verwundert die zunge aus der gurgel reckte fast wäre dies in des ben sofort nach seinen letzten worten passiert denn jack flatnoses wuchtige faust packte mit einem donnernden fluch nach einem schweren handmesser das vor ihm auf dem tisch lag und hätte es dem zweifler grad ins gesicht geschleudert wenn kitty meadow ihm nicht wie er zum zielen ausholte stark in den arm gefallen wäre laß ihn rief sie lachend kein blut am letzten tag auf dem eddystone vor allem nicht um meinetwillen was geht's dich an was geht's mich an wenn er es nicht glaubt ich wüßte nichts was aus seinem munde mich vergessen machen könnt daß er ben strumpert ist du denkst immer schon guter jack ich sei kitty flatnose dein priesterliches ehegespons für dessen ehrbaren leumund du anderen die köpfe in zwei schlagen musst doch ich bin noch kitty meadow jack glaub nicht daß ich die ehre unterschätze die du und mein retter mir antun wollen aber noch bin ich kitty meadow die sich selbst zu helfen weiß und lacht sie schmeichelte jack ums kinn und auf den stuhl zurück daß er noch aus dem brauen grollend doch mit den lippen schmunzelte du bist god damn die bravste dirn in altengland kitty gib mir nen kuss auf abschlag nein jack paddy das bin ich nicht durchaus nicht rief sie neckisch zurückspringend ich weiß mir zu helfen nicht euch doch ich glaube ihr seid gut beraten damit es wird so viel von liebe in eurer gesellschaft geredet daß einem armen mädchen wie mir der kopf davon schwirrt und es muß etwas hübsches drum sein daß ihr so viel davon sprecht doch in kittys augen glänzte zum ersten mal etwas wie trunkenheit obwohl sie seit einer stunde kaum ein glas berührt hatte und sie fuhr mit veränderter stimme wie im rausch fort doch wer auch ich wie ihr bestimmt der liebe trunkenem wahn da wollt ich sie käme zu mir ergrimmt wie ein raubtier mit gierigem zahn nicht wie tauben girnen lauem duft nicht wie süßes blumengift wie ein blitz entfernt aus schwüler luft und tötet wen er trifft ich wollt sie käme in düsterer nacht sie packte mich wie der sturm wie ein wilder traum drin eh ich erwacht mich zerschmettert ein krachender turm ich wollt sie käme wie die weiße see weißköpfig auf schwarzem grund und ein weißer kopf wär die lieb juchee und hinunter dann ging's in den schlund nun bei allen wasserkobolden sumpfhexen und ertrunkenen schiffsratten dazu scheint es kann rat werden wenn du zu einem liebsten für dich rat weist denn da du mich tom und den hübschen jungen da in der ecke ausschlägst so wüsste ich nicht wer aus der preiswürdigen gesellschaft die der eddystone heute nacht zu beherbergen die ehre hat dir noch besonders zusagen sollte es müssten gerade lars nielsen sein von dem du sagst dass sein gesicht wie torf und sein herz wie butter ist was allerdings einen recht hübschen vorteil für gründung eines haushalts abgäbe aber an den augen wie du sie seit zwei minuten machst kitty würde die butter schmelzen und der torf schnell zu kohle werden sag uns kitty meadow wie müßte der eigentlich aussehen der dir gefallen sollt vielleicht daß wir uns um die wette beim nächsten jahrmarkt danach ausstaffieren könnten jack flatnose sagte es und der anfang bezog sich auf einen wütenden wind und wellenstoß der zugleich mit den letzten worten kittys an die westliche turmwandung klatschte und pfiff daß ein wahrnehmbares zittern durch das gefuge des ganzen bauwerks lief und ebenso besaß das was jack hinzufügte grund kitty meadows gesicht hatte sich während sie die letzten strofen halb sprach halb sank verändert es war erhitzt und eine trunkenheit der seele lag darin als ob die blitzenden augen dem anderen blitz furchtlos und verlangend zugleich entgegen sehen der aus schwüler luft entfahrend töte weder treffe es hätte vielleicht der aufforderung jack flatnoses nicht bedurft auf kittys lippen lag es als ob sie ungefragt fortgefahren wäre wie sie es tat auch der sturm fuhr fort ungeheure wassermassen haushoch an den turm in die höhe zu peitschen daß das gebälk in unausgesetzter zitternder bewegung erhalten blieb und daß der fußtritt der hoch von oben die treppe herabkam ungehört verhallte und kitty meadow hub wiederum an du fragst wen ich lieben kann du solltest fragen wen ich lieben müßte das wär von allen ein mann wie einen nur auf der erd ich wüsste der müßte sein wie mein herz das gleich und gleiches zusammen sich fände kalt müßte er sein wie erz und sein herz doch lodern wie fackelbrände der müßte im sturme stehen wie der fels der an sich die brandung zerschellet und lächelnd herniedersehen wenn tod ihn mit tausend rufen umgället aufragen müßte sein haupt weit sichtbar aus niederer köpfe reigen wie eine eiche dunkel umlaubt aufragt aus des grünen waldes gezweigen ihn müßte ich lieben ihn denn ein könig wäre in meiner seele ob auch ihm der hermelin und der krone eitles geschmeid ihm fehle seine stirn wie englands gestarrt die das haar wie ufer zu pressen umdunkelt sein auge das fest und grad wie des meers unergründliche tiefe doch funkelt bei seiner stimme klang müßt er beben mein herz und müßte doch jauchzen sie müßte sein wie kitty meadow wollte gesang hinzufügen aber ihre stimme die gejauchzt hatte als ob sie den vor augen gehabt den sie lieben müßte der ein könig in ihrer seele sei brach bebend ab und ihr blick richtete sich empor auf die mitte der dunklen wölbung in der die gewundene treppe verschwand der schritt der von oben herab getönt klang näher und es war abermals wie ein ruf den im getöse des sturmes und durch das knacken und knarren des holzes nur kitty vernahm abbrechend blickte sie mit glänzenden augen und doch mit furchtsamem ausdruck in die höhe dann begab sich blitzschnell eine unerwartete dem aufruhr des wilden elementes draußen an heftigkeit nicht nachstehende szene ben strumpard dem die rote bess unausgesetzt ins ohr gezischelt hatte schon während kittys lied mehrere mal mit einem lebhaften zucken der lippen den mund geöffnet jetzt wie sie hastig ohne dass er den grund ahnte abbrach griff er den von ihr begonnenen satz auf und sagte ihn laut und tönisch wiederholend sie müsste mit einem wort sein wie herr win stanleys stimme und er müsste sein wie herr win stanley um dessen willen sie hier bei uns ist wenn du es durchaus wissen willst jack und den sie wohl lieben muss denn er kann das wozu wir armen teufel bei unseren schätzen nicht imstande sind er kann sie dafür bezahlen und ben strumpard und sein unbezahlter schatz lachten hämisch und warfen herausfordernde blicke auf kitty meadow die weiß wie kreide mit einem blick die gestalt die undeutlich oben auf der treppe erschien überflog und zugleich mit der schnelle des gedankens sich niederbückend das schwere messer ergriff das sie vorhin jack flatnoses hand entrungen hatte doch bevor dieser ein gleiches zu tun vermochte hatte sie es wie einen speer durch die luft gerade auf ben strumpards hässliches gesicht geschleudert der instinktiv zur seite fuhr daß die tödliche waffe nur seine backe ritzend zwischen ihm und bess leiders durch die holzwand schlug um zolltiefe drang sie in diese ein und das heft zitterte noch als zeugnis mit welcher gewalt das mädchen sie geschleudert doch bens kraft war ebenfalls keine geringe und mit einem ruck riß er sie wieder hervor und schwang sie um den wurf zu vergelten in knirschender wut über dem strüppigen haar allein gleichzeitig war fast die ganze tischrunde aufgesprungen und drängte sich zwischen ihn und das noch immer totenweiße regungslos wie eine bildsäule dastehende mädchen nur ein paar rohe gesellen nahmen bens partei und lärmten gegen kittys verteidiger aber jack flatnoses tiefer bass überwältigte ihre stimmen sie hat recht sag ich schrie er und ich wollte das messer wäre ihm in seine verdammte kehle gefahren vorhin hat sie mich leider gehalten sonst hätte ich's ihm schon besorgt aber der geigen lässt sein lästermaul nicht fahren und will ihm selbst die zunge aus dem hals recken ein krug der von bens trumparts faust geschleudert hart an seiner schläfe vorüber fuhr und an der wand in splitter krachte schnitt ihm das wort im munde ab da hast du's keuchte ben vergeblich gegen die übermacht zwischen ihm und kitty ankämpfend hinterdrein er spricht für eine familiensache die bezahlten dirnen machen alle eine familie aus und seine mutter gehörte auch dazu der brandy hatte in allen köpfen gewirkt und ein furchtbarer tumult brach aus an dem sich nur zwei personen des gemaches nicht beteiligten kitty meadow stand noch immer unbeweglich und neben ihr tom otrelli der mit gleichgültigen augen dreinsah als ob er nichts von allem was um ihn hervor ging bemerke die beiden parteien hatten nach waffen wie sie gerade jedem zunächst in die hand fielen gegriffen einige holten zu kunstgerechten vorheben gegen die gegner die der zufall ihnen gegenübergestellt hatte aus die mehrzahl der mädchen hatte sich hierhin und dorthin zurückgeflüchtet nur bestleiders rote haare leuchteten in dem knäuel der streitenden ihre schielenden augen suchten umher dann drückte sie sich von niemand beachtet an die dunkle wand schlich hinter dem rücken der anderen auf die stelle zu wo kitty stand und machte plötzlich mit heiserem triumphgeschrei einen maderartigen sprung vorwärts um ihre knochigen finger um den hals des wehrlosen mädchens zu krallen doch im sprunge taumelte bestleiders wie ein von tödlicher kugel getroffenes raubtier zurück und brach winseln zu boden niemand hatte sie gesehen als kitty meadow und als tom otrellis gleichgültige augen allein während kitty kein glied geregt die drohenden tatzen ihrer häßlichen feindin von sich abzuhalten hatte tom ruhig wie ein wärter im hyänenzwinger die eiserne stange den arm gehoben und bestleiders um fuß weiter von dem gesicht seiner base gerade auf die stirn geschlagen als ob es kein menschlicher arm sondern eine eisenstange gewesen so stürzte bess ohne daß ihr bändiger sie weiter eines blickes wert erachtete ohnmächtig zur erde und tom otrellis sah wieder mit ausdruckslosen augen in das sich immer mehr verstärkende getümmelte rein es war alles so schnell geschehen dass kaum eine halbe minute vergangen seitdem kitty in besinnungsloser hast das messer nach bens trumparts kopf geschleudert jetzt mischte sich plötzlich eine neue stimme unter das wüstige schrei es war eine merkwürdige stimme sie schrie nicht und doch durchschnitt sie das gelärm gekreisch und gebrüll der anderen wie ein schwert die luft von oben kam sie von der treppe herab und alle zum dreinschlagen erhobenen fäuste fielen zurück selbst bens trumparts am höchsten ergrimmtes trunkenes gesicht schrak zusammen und das messer das er noch in der hand hielt zu boden fallen lassend murmelte er kleinlaut herr winstanley was geht hier vor was bedeutete lärm hatte er edgar winstanley nur mit ruhiger glockentöniger stimme gefragt dieser mann mußte eine gewaltige herrschaft ausüben daß die wenigen gelassen gesprochenen worte hinreichten aus dem wilden durcheinander der blind erhitzten gemüter in einem nur die vorige ordnung herzustellen freilich war es eine herkulische gestalt der mir die kraft ansah mit beiden armen die zwei hauptstörenfriede aus der menge herauszugreifen und sie in ohnmächtiger wut sich gegenüber schwebend in der luft zu halten wie er jetzt ungefähr in der mitte der treppe stand konnte man bereits gewahren daß er unten auf gleichem boden die größten um kopflänge überragen mußte wie hier und da eine einzelne eiche die wipfel des waldes mit weithin sichtbarer krone überwölbt um seine hoch und gedankenvoll ausgemeißelte nicht blasse sondern lebenskräftig weiße stirn lag reiches leicht gebogenes tiefdunkles haar auch die energisch gewölbten brauen waren fast schwarz die augen unter ihnen aber wechselten in der farbe wie im ausdruck am besten war es zu sagen daß sie dem firmament glichen das auch verschieden bald lichtblau bald schwarzblau erscheint oder dem unbewegten meer in dem der himmel seine wechselnde farbe spiegelt und sie den geheimen reflexen mischt die aus den rätseln der tiefe mit doch die erste sekunde in der edgar win stanley auf den stufen sichtbar ward bewies daß er nicht nur ein mann von seltener kraft und männlicher schönheit sei sondern daß auch beiden ebenbürtige klugheit in ihm wohne sein schneller blick hatte den ernst des handgemenges drunten erkannt allein zugleich die wirkung die sein erscheinen hervorgebracht er übersah den grad der erregung zu dem das trinkelage geführt und begriff daß nicht seine körperliche kraft sondern nur die noch nie verletzte scheu vor seiner beherrschenden persönlichkeit die fortdauer der ruhe verbürge so trat er wie ein waffenloser feldherr unter ein aufrührerisches bataillon gelassen ohne seinen ersten fragenden worten einen befehl einen verweis oder eine drohung hinzuzufügen von der letzten stufe herab ergriff ein gefüllt auf dem tisch stehendes glas und lehrte es mit den worten ich trinke es auf unser gemeinsames wohl auf eures und meines auf das wohl der erbauer des leuchtturms von eddystone ein allgemeines hoch hoch herwin stanley donnerte um den tisch die bestürzten und wuterhitzten gesichter fanden gelegenheit sich in ihren gläsen zu verbergen und zu sammeln und als sie wieder aufblickten saß herwin stanley ruhig und teilnehmend wie einer der ehren auf einem stuhl in ihrer mitte und sagte sein glas wieder füllend in vertraulichem ton es ist wohl eine nacht dafür zumal da es die letzte ist die wir hier zusammen verleben dass uns ein andenken an sie und an unser werk verbleibt und es befindet sich einer hier am tisch der lange vor jedem von uns den eddystone gekannt hat und es uns geben könnte ich weiß jack flatnose ihr habt wundersame dinge hier oben erlebt ehe der südwest über den baum meines vorgängers wegging ich weiß auch dass ihr nicht gern davon redet denn ihr habt mir nur andeutungsweise davon erzählt brecht heute abend euer schweigenmann und teilt uns euer abenteuer auf dem eddystone als erinnerung in guter kameradschaft verbrachter tage mit hat der herr win stanley schnell gefasst das beste mittel herausgegriffen die gemüter von ihrem zwist und zugleich vom allzu heftigem trinken durch einen vorwand des verbleibens für ihn abzulenken jedenfalls erkannte niemand den geheimen zweck als kitty meadow die mit glühenden wangen im dunkel stand und sich nicht in den lichtkreis des tisches hinein wagte sie hielt unverwandt ihre augen auf herrn win stanley geheftet dann schlug sie den blick plötzlich hastig zur seite denn seine augen suchten im gemach umher bis sie die stelle gefunden wo das mädchen stand ah ich vergaß sagte er ihr einen halb auffordernden halb befehlenden wink erteilend die lady lasst euch rufen sie bedarf eurer nun jack habt ihr euch besonnen erzählt wie euch der mund gewachsen ist man wir sind keine schriftgelehrten die an kitty meadow gerichteten worte waren so kurz und in unverkennbar härterem ton als die anderen gesprochen dass sie sich unwillkürlich auf die lippen biss und stolz wenn ihr befehlt herr entgegnend stumm die treppe hinanstieg sie zögerte sichtlich auf den stufen ob er etwas darauf erwidere oder sich umblicke doch herr win stanley tat beides nicht kitty hörte nur noch jack flatten aus verlegen etwas stottern und sah wie er gleich einem kinn der rot wurde sich mit dem ungeheuren handrücken den mund wischte sein glas nachdenklich austrank und dann den schnurrbart noch einmal von der oberlippe zurückschiebend ziemlich ungelenkt begann allein was jack flattenow sagte hörte kitty meadow nicht mehr denn kaum zehn stufen weiter verschlang das getöse des sturms jeden anderen laut nur einer drängte sich noch hindurch und kitty stand abermals in der tiefen finsternis die sie umgab still und horchte auf ihn sie mochte sich wohl mehr als vierzig fuß jetzt über dem niveau des felsens auf dem der turm ruhte befinden aber hörbar ertönte der laut auf den sie horchte noch über ihrem kopf und ebenso unverkennbar rührte er von gewaltigen wassermassen her die in gleichen pausen regelmäßig wie der pendel einer riesenuhr mit donnerndem krachen von südwest her an die turmwandung anschlugen da fiel über ihrem kopf ein geisterhafter stark begrenzter strahl von fußbreite auf eine windung der lichtlosen treppe und nach einer sekunde tauchte kittys gesicht in ihm auf es war ein mondstrahl der durch eine schmale mit schwerem glas verschlossene fensteröffnung kam und plötzlich verschwand wieder da war und wieder auslosch das mädchen bückte sich über das geländer und sah hinab tiefschwarze wir zerrissene wolkenmassen flogen über den vollmond und löschten ihn völlig aus dann stand er wieder fast blendend einen moment im nächtigen blau und eine ungeheure woge kam und warf einen dichten triefenden schleier über das glas das sein licht abermals verschwand eine weile sah kitty dem wechselnden schauspiel zu dann wiederholte sie mit sonderbar lächelnden lippen vier zeilen eines liedes das sie zuvor drunken gesungen und fällt aufs gesicht mir das mondenlicht ich weiß daß die flut dann schwillt ich weiß daß die wellen von dartmoor bay gar lust geschwestern sind sie brach ab und murmelte noch immer seltsam lächelnd hinzu es ist mitternacht und sie schwillt bis der morgenstern im osten steht bis frau venus kommt wie old bessie mich lehrte das war nachts auf der heide im dartmoor vault da zeigte sie mir die venus und sagte ich soll mich vor ihr hüten sie bringe mir unheil kitty sah nachdenklich drein es ist eine göttin gewesen und einstmals haben menschen zu ihr gebetet sie war schöner als alle und wer sie sah musste sie lieben ob sie wohl ausgesehen wie die fremde droben die venus die mir unheil bringen soll und kitty meadow stieg langsam die treppe weiter hinauf ende von abschnitt vier abschnitt fünf von eddy stone von wilhelm jensen diese librivox aufnahme ist in der public domain jack flatnose's geschichte ziemlich ungelenk mit rauer kehle sich oftmals räuspernd begann jack flatnose ihr wollt's herr und ihr wisst der dicke jack muss tun was ihr wollt aber es ist eine verdammte geschichte und ich erzählte sie lieber wenn sie mir nicht passiert wäre ihr müsst mir schon die ehre dafür antun herr ein glas auf euer wohl vorher denn es ist eine geschichte bei der einem christenmenschen der durst vergeht heaven stanley nahm mit befriedigtem auge die ruhe war die um den tisch herrschte auf den meisten gesichtern lag eine gewisse spannung die kund tat daß jacks historie ihr interesse mehr als eine gewöhnliche erzählung in anspruch nahm daß sie aus andeutungen grund hatten sich etwas absonderliches davon zu versprechen nur tomo trellis gedankenleere mine veränderte sich nicht dick lederschlauch dagegen rief nun beim teufel und seiner großmutter verzeiht mir herr aber es muss arg gewesen sein wenn jacks breitnase die lust vergangen ist sich in ein brandyfass zu stecken feg unter deiner eigenen karfunkelschnauze knurrte jack und sprich nicht von dingen die passiert sind als du noch am lutschbeutel sogst und dir den nabel nach milch aus dem leibe schrießt ihr habt gesagt daß ihr's wollt herr und jack flatnose ist noch nicht von dem satan umgekehrt er wird's auch nicht vor dem andenken an die schlimmste stunde tun die er in seinem leben zugebracht das war hier auf dieser verdammten klippe und ich hab damals manchmal im stillen geschworen wenn ich wieder heruntergekommen sollte der teufel mich hier lebendig gereiten wenn man mich mit zehn ankertauen wieder hier herauf buxierte ich bin nachher bei den papuas und hottentotten gewesen und es war manchmal nicht weit davon daß mich einer von den wollköpfigen hungrigen bestien zum frühstück geschmort hätte aber ich hätt's doch lieber gehabt daß ich selbst mit zugesehen wie sie mich von unten aufgefressen ich hätt den kanalien gut im magen liegen wollen du wärst ihm gut zu kopf gestiegen jack wie ein beefsteak das in schere gebraten ist rief dick abermals und alle selbst herwin stanley lachten schallend auf jack flatnose benutzte die pause um sein glas auszutrinken und hub wieder an alle heiligen sollen mir jeden tropfen im glas zu seewasser machen wenn ich an einem solchen fitchi frühstück nicht lieber teilgenommen hätte als die tage noch einmal zu verleben von denen ich euch herr erzählen will also um kurz zu sein ihr wisst besser als andere dass hier schon einmal solch ein bauwerk auf diesem teufelsfelsen stand das den haifischen großes ärgernis anstiftete weil sie in der gegend nicht mehr viel zu beißen und zu brechen hatten denn wenn einmal ein boot mit einem fischer umschlug oder eine vollbusige dirn von cornwall im mondstein am strand badete das machte einen knurrenden haifischmagen nicht satt die hauptbissen aber die den größten dreimastern im bauch steckten passierten alle unangenagt nach plymouth durch seitdem hier ein feuer auf dem turm brannte das bob littlemouse und ich jeden abend wenn die dämmerung kam droben anschürten er hieß eigentlich robert littmouse und war von drüben bei ramhead zu hause wo seine frau und sein kind wohnten aber wir nannten ihn bob littlemouse weil er einen so kurios kleinen mund hatte in den er unglaublich schnell mehr als drei andere in der gleichen zeit hineinschütten konnte denn er schluckte niemals wenn er trank sondern goß es nur so weg in den hals als ob seine kehle ein spundloch wäre durch das alles flüssige direkt wieder in den faß liefe ihr müsst aber wissen bob und ich wir waren damals allein hier zusammen als wächter auf diesem hundsfettischen turm das ist nachher und gerade unseretwegen anders geworden dass man immer zu dritt hier wacht hält allein damals taten wir es es war am ersten anfang als der turm fertig geworden nur zu zweien der bau war wohl bloß zur hälfte so hoch wie dieser und verdammt wenig raum darin bob und ich hatten nichts als ein enges stübchen droben neben dem leuchtfeuer von dem nur eine jämmerliche hühnerstiege an den landungsplatz herunter ging so daß man in dem ganzen kasten nirgendwo stehen und liegen konnte als eben in unserer stube zum liegen kamen wir übrigens nicht viel denn in der nacht lösten wir uns alle zwei stunden ab um auf das feuer zu passen und wer auf einem leuchtturm gewesen ist weiß dass zwei leute wenn es nicht gerade hochsommer ist den tag über alle hände voll zu tun haben um die verfluchten blendtiegel die laternen zu putzen und in ordnung zu halten die eine umgekehrte vorliebe wie ein jungferngesicht haben nämlich immer möglichst wenig blank und obwohl bei jeder springflut der ganze kanal sich die eifrigste mühe gibt sie abzuwaschen immer möglichst verraucht und russig auszusehen dazu hatte eine woche um die andere einer für den mittagstisch zu sorgen auf den jedoch seltener etwas anderes kam als klippfisch und derlei trockenes gerätenzeug und eingepügeltes fleisch denn lebendige fische sprangen uns nicht auf den turm hinauf und auf frisches fleisch konnten wir manchmal wenn der südwest es gut mit uns meinte wochenlang warten ehe es eine nussschale von ram hat möglich war herüber zu kommen und uns etwas zum kauen zu bringen was nicht nach tran und salzlauge schmeckte dafür hatten wir aber auch das bewusstsein auf fünfzig meilen in der runde die wichtigsten leute in alt england zu sein und wenn wir für unseren hungerdienst auch blut wenig von den millionen einsäckelten die tag und nacht aus der neuen welt in uns vorüber segelten um in die taschen seiner herrlichkeit oder auf den leib ihrer lordship zu wandern so wussten wir doch dass wenn unsere köpfe einer nacht gefehlt hätten manche herrlichkeit möglicherweise plötzlich auf dem trockenen zu liegen gekommen wäre weil die fische die blanken guineen drunten auf dem grund nur mit ihren dummen glotzaugen angestiert hätten ohne nach newmarket oder londonbridge zu schwimmen und einen vernünftigen gebrauch davon zu machen und außerdem reicht unser verdienst immerhin aus dass bob seine blonde charlotte und ihr kind davon ernähren konnte und ich war imstande meiner braut solche präsente zu machen dass sie nicht nach anderen burschen zu schielen brauchte und jedes mal wenn wir ans land kamen schwor sie sei mir mittlerweile so treu geblieben wie man es nur von einer vollblütigen dirne aus cornwall verlangen könne ans land kommen war indes begreiflicherweise ein seltenes futter für uns das wir nur im sommer genießen konnten wenn die tage lang und das wasser ganz ruhig war das sich mit völliger sicherheit auf unser zurückkommen zur dämmerung rechnen ließ wir hatten die erlaubnis es zu tun wann immer wir wollten sobald unser dienst nicht darunter litt doch stand zugleich in unserem kontrakt daß falls eine nacht das feuer nicht auf dem turm brennen würde wir sofort entlassen sein und wenn dadurch ein schiffsunglück herbeigeführt worden man eine anklage auf totschlag gegen uns erheben werde das ist aber eine verdammt kitzlige sache für jeden der eine vorliebe hat seinen kopf da postiert zu sehen wo die natur ihn nun einmal hingesetzt hat und da ihr aus erfahrung wisst wie wenig neigung dieses formaldeite wasser hier unter uns besitzt mit einem boots kiel wie ein unschuldiges mädchen zu schäkern sondern dass es beinahe immer gleich an ein auf und nieder kalfatern geht als ob die fische zu hochzeitsgästen geladen wären so könnt ihr euch wohl denken dass wir nicht allzu häufig von der gütigen erlaubnis gebrauch machten und dass ich mit meinem trockenen klippfisch oft nachdenklich aus den zähnen stocherte weil ich berechnete ob das letzte präsent das ich meiner effi umgehängt wohl so lange vorgereicht haben möge um sie nicht eben so tiefsinnig wie mich über ihre vollblütigkeit nachdenken zu lassen von solchen gedanken indes wußte bob mich immer schnell loszueisen bob war ein närrischer bursch ein fideler kauz wie nur einer in altengland er sagte nichts ohne dass man nicht darüber lachen mußte und war man einmal verstimmt und vergaß es so lachte er selbst so herzhaft dass man unwiderstehlich an die notwendigkeit mitzulachen erinnert wurde er konnte die sonderbarsten grimassen schneiden und versicherte jedes mal nachher auf ehre er habe nichts davon gewußt dass er anders ausgesehen als gewöhnlich nur ein ernsthaftes gesicht hat er noch niemals machen können solange er lebte und bob meinte wenn er das einmal täte sei es aus mit ihm und er müsse überhaupt aufhören irgendein gesicht zu machen zu jeder stunde steckte er voller schnurren und wenn ich gott dankte dass ich todmüde vom dienst ihn mitten in der sturmnacht wecken durfte damit er an die reihe komme fing er oft noch halb im schlaf und sich die augen reibend an mir eine geschichte zu erzählen daß mir die lieder die wie blei gewesen waren vor lachen wieder aufgingen und ich ihm ehe ich mich umsah so lange gesellschaft geleistet hatte bis er sich abermals in die federn legen durfte und mein geschäft von neuem anging doch bob war ein zu prächtiger kerl als daß er es nicht oft auch gern für mich übernommen hätte wenn er merkte daß ich wirklich müde war und andererseits wenn er bei mir aufsitzen blieb kam ich fast immer mit lauter tollheit unvermerkt darüber weg besonders erzählte er gern von seiner blonden charlotte die auch wirklich ein schönes und ungewöhnlich stattliches weibsbild war denn sie maß fast um ein halbes schuh mehr als der kleine bob das gab bob anlaß zu den drolligsten geschichten mit denen er sich unter uns beiden mitten in sturm und wellenklatsch freigiebiger erwies als seine blonde frau ahnen mochte denn er war ungeheuer verliebt in sie und sprach am liebsten von ihr und konnte sich totlachen wenn er erzählte wie es ihr einmal komisch ergangen da hatte bob um mittag fortgemußt als er noch nicht wächter hier auf dem turm gewesen und sollte erst am andern morgen zurückkommen am abend also verschloss die blonde charlotte wie gewöhnlich ihre haustür kleidete sich aus und wollte just ins bett steigen da hörts ein geräusch hinter sich in der stube und wie sie den kopf umdreht weiß gott da steht beim scheinen der kleinen lampe ein wildfremder mann in ihrer stube und sieht sie mit verliebten augen an nun bobs frau hatte durchaus nicht das herz im unterrock sitzen und kräfte genug in ihrem glied maßen um das erste beste ding das ihr zur hand lag zu nehmen und es dem kerl der mutmaßlich stehlen wollte auf den kopf zu schlagen aber zu ihrem unglück hatte sie keinen auch nicht einen von den unterrücken an in die anderen frauen bei solchen gelegenheiten leicht das herz hinunterzufallen pflegt und das machte sie schwach denn darin war die blonde charlotte wie ein sechzehnjähriges mädchen geblieben das sie vor jedem bart wie eine bachstelze fortwippte wenn ihr umfang irgendeinen von den mängeln darbot die bob little maus mehr als die schönsten kleider an ihr liebte also griff sie instinktiv nicht nach einem ding um es dem fremden an den kopf zu schlagen sondern sprang auf das bett zu um eine decke um sich selbst zu schlagen und ehe sie dies zu tun vermochte hatte der eindringling sie erreicht und als ob er die art sie für sich ungefährlich zu machen genau gekannt ihr mit einem geschickten griff das letzte kleidungsstück das sie noch besessen fortgerissen so daß sie wie frau eva im paradiese vor ihm stand nun hättet ihr bob hören müssen wie er sich vor lachen ausschüttete wenn er sie vom kopf bis zu den füßen in jeder einzelheit beschrieb er sagte er könne sich genau vorstellen wie sie da gestanden als ob er selbst dabei gewesen und wie er mit ganz veränderter stimme hinzufügte wie sie den dieb vom himmel bis zur erde gebeten er möge alles nehmen was in dem hause vorhanden sei und ihr erlauben sich in eine decke einzuwickeln aber es war ein kurioser dieb der es nur auf ein einziges stück abgesehen hatte und wie die blonde charlotte sich auch krümmte und wand um das stück mit händen und füßen vor ihm zu beschützen gerade weil sie ihre kräftigen hände zu nichts anderem zu benutzen wagte eroberte er es doch und das hübsche weib schluchzte und wimmerte in ihrer not zum steinerbarmen immerfort o gott was wird meine robert was soll meine robert sagen und da sagte bob schlug mir das herz doch bei dem spaß und ich dachte auch wenn ich noch einen augenblick länger wartete könnte ich doch am ende dinge zu vernehmen bekommen die mir weniger erfreulich zu hören gewesen wären und ich tat etwas was ich dir nicht gerade auf die nase zu binden brauche jack aber charlotte kannte es so genau als ich weiß wie du mir die hand zu schütteln pflegst und sie lachte unmittelbar aus ihrer schrecklichen angst auf und rief o bob hast du mich doch noch einmal mit einer neuen grimasse angeführt und wie warte du spitzbube warte ich habe dich und schloss der kleine bob vergnüglich nun hatte sie all ihre kräfte wieder hob mich mit ihren armen in die höhe und wenn es jedem dieb der mit einem nachschlüssel einbricht so geht wie es mir ging da kommt nicht allzu viel profit bei der sache für ihn heraus und so fügte bob noch hinzu wenn er es mir in mancher langen winternacht auf unserer einsamen turmstube wieder und wieder aber jedesmal anders und komischer erzählt hatte so wußte ich doch aus eigener anschauung dass ich ein erznah gewesen wäre wenn ich jemals hier oben mich mit eifersüchtigen grillen geplagt hätte wie du freund jack es mir manchmal zu tun scheinst dann lachte ich auch tat ebenso stolz auf meine schwarze effi wie er auf seine blonde charlotte und erwiderte o nicht im geringsten bob es wäre für mich so lächerlich wie für dich du wirst mich gleichfalls nie eifersüchtig sehen bob und ich wette eine genähe ich werde es doch sagte bob littlemouse herausfordernd und ich wette zwei ich werde dich noch eher so sehen als du mich versetzte ich lachend top top wir schlugen ein und bob hatte schon eine andere spaßhafte schnurre im vorrat und es ging oft sofort bis der tag kam auf der welt aber wenn man mich gefragt hätte hätte ich niemand gewußt der mir lieber gewesen und auf dessen ehrlichkeit ich felsenfester gebaut haben würde als auf den kleinen bob littmouse bei ersterem natürlich meine effi ausgenommen bei letzterem jedoch das verhehle ich mir im stillen durchaus keineswegs nicht einmal sie bob und ich waren aber wohl genötigt uns in solcher weise die zeit zu vertreiben denn an anderer unterhaltung hatten wir am wörtlichsten sinne nicht sonderlichen überfluss weil wir nämlich beide unter einem stern zur welt gekommen der durchaus nicht als geschworener feind angefeuchteter kehlen betrachtet werden kann so hatten wir beim antritt unseres gemeinschaftlichen dienstes um jeder versuchung vorzubeugen mit der wie die gelehrten sagen bösartige gestirnumstände auf das gehirn in erbsündigkeit empfangener menschenkinder einzuwirken bemüht sind uns gegenseitig das wort gegeben an keinem tage des jahres mehr als eine halbe brandy aus unserer lade herauszunehmen wie der teufel indes bei allen noch so guten vorsätzen das spiel alle zeit so zu drehen weiß dass er zuletzt den vorteil davon hätte wenn die heiligen uns nicht mit gebeten hilfreich zur seite ständen so hab ich nachher niemals ruhe finden können wenn ich nicht jeden tag die versäumnis die bob und ich uns in dem jahr und tag die wir auf diesem schurkischen wrack zusammen gesegelt zu schulden kommen lassen nach kräften eingeholt habe jack flatnose hielt inne und tat als erläuterung zu seinen letzten worten einen kehlanfeuchtenden zug aus seinem vollen glase der den inhalt desselben bis auf die nagelprobe die gesichter umher waren mit einiger verwunderung auf ihn gerichtet und las nielsen der jüte rief gelächtererregend halblaut über den tisch man kann sich allerdings denken daß für jack die erinnerung an tage in denen er zu zweien nur eine halbe flasche brandy trinken durfte eine schreckliche ist aber sonst habe ich für uns leute von gewöhnlichem schlage noch nicht viel absonderes und gruseliges an seiner geschichte gefunden weil du noch nicht trocken hinter den ohren und ein grünschnabel bist für den ein fingerhut voll brandy zu viel wäre und der noch nicht weiß daß alle geschichten nicht mit dem ende sondern mit dem anfang beginnen wenn es umgekehrt wäre gäbe es verdammt wenig kinder in der welt du scheinst aber nicht auf diesem wege in die welt hinein geraten sondern aus einer torfsode auf deiner heide herausgewachsen zu sein niels larsen oder lars nielsen denn dein gehirn befindet sich unverkennbar selbst in anderen umständen als das sonstiger kreaturen und geht mit seifenblasen schwanger die dein mund ans tageslicht befördert wie eine henne windeier legt jack versetzte es mit stoischer ruhe und hatte die lache auf seiner seite dann hub er wieder an deine blöden torfaugen lars wasserkopf hätten vermutlich an jenem septembermorgen nicht einmal die weiße spitze von ramhead gesehen als bob littlemouse mich mit lachendem gesicht aus dem morgenschlaf weckte und mir aus dem fenster die küste von cornwall im ersten früh sonnenschein zeigte sie lag so nah als wär's eine halbe stunde wegs hinüber und auf ramhead gar hätte man geschworen daß man eine maus kriechen sehen müßte so lächerlich dicht schien die alte kanalzunge zu uns herüber zu lecken das rührte davon weil das wasser glatt und flimmernd wie ein frisch geputzter zinnteller war und auch der letzte ohrenbläser der hier sonst täglicher stammgast zu sein pflegt sich in gott weiß was für ein kaninchenloch verkrochen haben musste ich rieb mir die augen und ich will einen rohen tintenfisch verschlucken wenn ich nicht schnurgeradewegs auf das einstöckige haus dicht überm strand hinsah in dem meine effi wohnte so deutlich als müßte ich durch die fenster gewahren können was sie in ihrer stube triebe was meinst du jack sagte bob mit der zunge schnalzend hättest du lust zu einem gericht krammetsvögel ihr wißt daß diese schnurrigen federkeuze immer paarweis zusammenstreichen und daß die donensteller deshalb allemal zwei schlingen nebeneinander anbringen darum antwortete ich du meinst ob wir ein gelust nach vogelbeeren haben und uns drüben in der gabel fangen zu lassen bob nun mich deucht da es mit dem abendbrot bei uns einmal nicht sein kann so hätte ich nichts gegen solch ein gehöriges gabelfrühstück einzuwenden also versetzte der kleine bob und das närrische gesicht mit dem er sagte vergesse ich mein lebtag nicht gehen wir auf die leimroute und fünf minuten nachher saßen wir in unserer jolle und ruderten aus leibeskräften auf ramhead zu das nussschalending flog aber dahin wie eine sturmmöwe wenn wir beiden die rode in der hand hatten und nach just zwei stunden zogen wir es auf den sand und steuerten kreuzfidel mit unseren eigenen vier schaufeln auf das dorf zu wo unsere liebsten wohnten wir brauchten aber nicht allzu lange durch den sand zu pflügen da kamen sie uns schon arm in arm entgegen denn effi und die blonde charlotte waren ebenso gut freund miteinander wie bob und ich und mochten auch wenn sie sich abends besuchten manche dinge zusammen durchschwatzen bei denen sie sich unsere ohren an der wand hübsch verbeten haben würden also nahm bob seine frau und ich meine braut wie das ding ja einmal seinen namen haben soll wenn der priester noch nichts dazu getan hat an den arm und wir wanderten lustig salbander bis ans dorf wo wir uns eine weile gegenseitig verabschiedeten weil nach so langer abwesenheit natürlich jeder in seiner wohnung allerhand häusliche pflichten obzuliegen hatte wir mochten beide bob und ich und seine charlotte und meine effi vielleicht nicht weniger ein ziemlich gleiches pflichtgefühl besitzen denn wir trafen fast auf die nämliche zeit in dem wirtsgarten des dorfes wieder zusammen wo sich noch mehrere unserer gemeinschaftlichen freunde die von unserer ankunft gehört eingefunden hatten um mittag und nachmittag lustig mit uns zu verbringen daß dabei nicht wasser getrunken wurde verstand sich von selbst denn unser turmversprechen das bob und ich uns geleistet galt auf dem festen lande nichts und wir hätten auch außerdem einen vernünftigen grund gehabt uns nicht daran zu kehren da unter allen umständen eine zweistündige ruderfahrt vortrefflich geeignet ist jeden etwaigen dunst aus dem gehirn eines menschen aufs gründlichste wieder auszupumpen so legten wir uns denn behaglich vor anker aßen tranken schwatzten und rauchten was damals noch neuer und ein rareres plaisir war als heute und ich hatte noch extra mein vergnügen und meinen heimlichen stolz daran wie schmuck meiner effi das neue umschlagtuch stand das ich ihr im dorf laden der krämer hatte seinen hals darauf verschworen es sei das einzige von solcher pracht das er je gehabt er handelt es ging ihr fast vom hals bis an die füße und war funkelrot daß man sie auf eine halbe meile distanz darin hätte erkennen können und da ich wusste daß sie gern kopftücher trug hatte ich ihr noch einen seidenen schal dafür gekauft den ich bar mit einer halben krone bezahlte und wovon der verkäufer sagte er sei für das geld geschenkt nun ich war nicht allein ein narr dem es gefiel sondern james berks aus devonshire und seiner frau die mit uns am tisch saßen stach es ebenfalls gewaltig in die augen und besonders schien es bob zuzusagen der als wir bei der dritten flasche anfingen seine augen gar nicht mehr von effi verwandte und ihr komisch verliebte blicke zuwarf über die ich ein übers andere mal laut auflachen musste während die blonde charlotte verdrießlicht reinsah und sich sichtlich jedesmal ärgerte wenn effi ihrem mann lachend zutrank und allerhand kurzweil und narrerei mit ihm betrieb mich berührte das alles selbstverständlich nicht im geringsten denn ich wußte ja daß bob es darauf anlegte mich eifersüchtig zu machen um seine zwei souverance zu verdienen und ich lachte im stillen über die abgemetzten schlingen in denen er sich dies pärchen krammetsvögel zu erbeuten suchte darum unterhielt ich mich höchst vergnüglich mit james birds den ich seit langen jahren genau kannte und der zu sehen mich stets freute weil er gleichfalls ein guter kamerad und lustiger gesellschafter war in der statur besaß er viel ähnlichkeit mit bob die gesichte der beiden dagegen waren grundverschieden in dem james ganz seiner innersten natur zuwider fast melancholisch ernsthaft rein sah und sich somit gar kein größerer gegensatz zu bobs jovialer physiognomie denken ließ james frau war ebenfalls mit effi befreundet und von ihrer größe da die beiden längere zeit früher als mädchen zusammen an einem ort gelebt hatten sie es dick miteinander wenn sie sich wieder sahen obgleich ich nebenbei nicht sonderlich von diesem umgang erbaut war weil ich wußte dass james frau effi im punkte der vollblütigkeit noch den vorrang streitig machte nun wir saßen also unter den bäumen hart am hause und vielleicht auf zehn schritt von einer pforte die den einzigen eingang zu einem rundum von einer hohen mauer eingeschlossenen garten mit dichtem gebüsch und großen rasenanlagen bildete zwischen denen ein nicht gerade breiter aber tiefer bach zur devonporter bucht hinunterfloß ich saß just so daß ich wenn ich die augen auftat direkt auf die pforte hinsehen mußte als ob ich pförtner wäre und acht zu geben hätte wer in den garten aus und einginge das geschäft wäre freilich nicht schwierig gewesen denn es ging schlechterdings keine seele aus und ein und hatte es wie einem so etwas was einem gar nichts angeht unbewusst im kopf hängen bleibt seitdem wir da am tisch saßen nicht getan es mag wohl sein dass der wirt allmählich nicht über uns klagen konnte und dass manchen ein kleiner spaziergang nicht unvorteilhaft erscheinen mochte ich habe indes diese liebhaberei nie gehabt sondern pflegte gemeiniglich umso fester auf meinem platz zu sitzen je länger ich darauf gesessen bob und james berks dagegen standen auf und schlenderten mit roten köpfen durch die pforte in den garten hinein es fiel mir noch etwas auf dass bob er ging effi mit den augen zublinkte und dass sie bald darauf mit james frau ebenfalls aufstand und arm in arm ins haus mit ihr lief ich unterhielt mich derweil mit der blonden charlotte und gewahrte mir so nebenbei im gespräch dass die beiden frauenzimmer nach einiger zeit von der rückseite des hauses her wieder zum vorschein kamen in ziemlicher entfernung von uns vorüberschritten und dann mit von uns abgewandten gesichtern die köpfe zusammensteckend gleichfalls in die gartenpforte einbogen ich wusste wie gesagt dass dies geschehen wie man so etwas weiß aber ich dachte durchaus nicht daran und nahm erst nach einer weile wahr dass die blonde charlotte die kleine pforte mit eigentümlichem blick scharf im auge behielt dabei war sie plötzlich zerstreut und antwortete verkehrt auf meine fragen sie wurde mit jeder minute unruhiger dass ich sie endlich fragte was ihr sei da brach sie beinahe in tränen aus stotterte es falle ihr nicht ein eifersüchtig zu sein und noch weniger mich zu beleidigen oder effi im verdacht zu haben aber der garten sei so groß und ihr mann und effi die sich den ganzen tag hindurch so sonderbar angesehen befänden sich allein darin denn james berg und seine frau hätten sich ganz gewiß irgendeine laube aufgesucht um darin zu kosen wie ein paar turteltauben und dergleichen mehr ich lachte nach herzenslust dazu dass mir die tränen über die backen liefen allein sie bat so jämmerlich ich möchte es ihr doch zur liebe tun und auch mit ihr in den garten gehen dass ich es ihr nicht abschlagen konnte wie ich aufstand fühlte ich wohl daß mich das lange sitzen ein bißchen wackelig auf den beinen gemacht hatte doch wie wir nur erst im gange waren ging's und ich lotste mich und mein stattliches schleppschiff in guter manier an dem steinpfeiler der gartentür vorbei und in den grünen hafen dahinter hinein wir waren noch immer nicht weit gekommen als wir james und seine frau auf einem wege arm in arm vor uns gehen sahen bei dem anblick fing die blonde charlotte wirklich auf furchtbarste zu schluchzen an und rief seht ihr seht ihr mr flatnose es ist wie es mir geahnt und ich muss gestehen dass mir sei es nun dass ihr weinen mich ansteckte sei es vom brandy aber dass mir in der tat auch das herz etwas zu klopfen begann darum schrie ich in der ersten aufregung james durch die hohle hand hinüber wo ist effi hast du sie nicht gesehen und james drehte sich um und deutete mit den finger seitwärts über den rasen auf ein gebüsch während seine frau in die laube neben der sie gestanden hineintrat ich weiß noch heute nicht was mich meine besinnung derartig verlieren ließ dass ich augenblicklich blitzschnell wie ein völlig nüchterner mensch in der von james gedeuteten richtung über den rasen fortstürzte so dass die blonde charlotte mir nicht nachzukommen vermochte und ich sie in wenigen sekunden aus den augen verlor statt ihrer hörte ich nach wenigen augenblicken james fußtritte hinter mir der mir eifrig nachfolgte und wie ich mich fragend nach ihm umwendete seine finger stillschweigengebietend auf den mund legte und mit der anderen hand mir einen schmalen weg durch das gebüsch wies vor dem wir standen er kroch mit seinem kurios ernsthaften gesicht lautlos voran und ich hinter ihm drein bis wir in eine kleine lichtung kamen und er zur rechten hand vorsichtig hinunter wies ich sah ihm nach hol mich der teufel wenn ich es bei nüchternem blut bedenke es war doch ein schlechter spaß so etwas ansehen zu sollen da lag etwa auf drei minuten entfernung an einer stelle die man von keiner seite als gerade von unserem standpunkt aus wahrnehmen konnte mein funkelnagel neues rotes tuch halb im gebüsch versteckt und dunkel überschattet auf dem grünen rasen und hinter ihm der seidene schal um einen schwarzlockigen kopf geschlungen und obgleich wie gesagt die distanz ziemlich beträchtlich war so konnte man doch außerdem noch andere dinge unterscheiden das mir eine sekunde alles blut in die augen schoss und mich vollkommen blind machte dann erkannte ich deutlich bobs rock und mütze und wie ich schärfer darauf hinblickte konnte mir gar kein zweifel darüber bleiben was für vogelbeeren in der done befindlich seien in der er sich gerade zu verfangen im begriff stand ha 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 lachte james birks mit seinem melancholischen gesicht neben mir und ich stieß einen gotteslästerlichen fluch aus den mir alle heiligen vergeben lassen mögen und stürzte wie ein tollgewordener esel der ich war in blinder wut gerade auf die verdammte vogelstellerei zu da höre ich noch das rote tuch aufkreischen und sehe bob in die höhe springen und per dauts liege ich in dem hundsföttischen bach der zwischen mir und ihnen unschuldig wie eine straßenrinne sich durch die wiese ringelte aber so tief war daß ich bis über die ohren hineinplumpste und wie ich wie ein ins wasser geschmissener pudel wieder herauskrabble ist alles spurlos verschwunden und nur james birks steht da mit seiner leichen bitter fratze hält sich mit der einen hand den bauch vor lachen und mir die andere entgegen um mir herauszuhelfen und zuckt auf meine grimm schnaubende frage wo der schurke den ich so lange für meinen freund gehalten geblieben sei antwortlos mit den achseln hätte ich irgendetwas bei der hand gehabt ich hätte dem kerl damit über den schädel gehauen aber so stürzte ich mit dem ruf fort ich finde sie beide und drehe ihnen mit eigenen händen den hals um so war ich jack flatnose heiße dann ob es das unausgesetzte gelächter von james hinter mir war oder ob der fusel von dem spitzbübischen wirt in meinem gehirn zum ausbruch kam ich rannte als ob ich selbst ein rotes tuch vor den augen hätte an die pforte zurück fiel und stand wieder auf und kam an den tisch wo noch die übrige gesellschaft und auffälligerweise auch die blonde charlotte in größter seelenruhe saß doch ich dachte nichts sondern schrie raste zerschlug die gläser und flaschen auf dem tisch und brüllte in einem fort wenn ich die halunken finde ist es ihr letztes und damit stürzte ich ohne auf die anderen zu hören wie einem in der trunkenheit manchmal so ein plötzlicher fixer gedanke kommt aus dem dorf an den strand hinunter schob mein boot wie eine nussschale ins wasser und peitschte ehe mir jemand nachzukommen vermochte mit den rudern los daß die jolle wie der wind auf den eddystone zuflog ihr mögt glauben die gedanken die ich währenddessen mit mir selbst ausbrütete waren nicht die menschenfreundlichsten aber das seewasser und der meerwind mit einer tüchtigen anstrengung vereint haben so eine eigene art dem menschen seine dicken dünste aus dem kopf zu treiben und während ich vorhin an dem tisch nichts von alledem wahrgenommen worauf ich in meiner raserei losgehauen sah ich nachdem ich eine stunde gerudert ohne weniger ergrimmt zu sein doch alles wieder klar vor augen was um mich her vorhanden war vor mir der eddystone auf dem noch eben die abendsonne lag hinter mir ramhead und die ganze küste von cornwall ja auch das dorf wo ich eine so bittere enttäuschung erlebt hatte ich ruderte langsamer weiter da kam es mir vor als ob noch so ein nachen etwas rechts von mir auf den leuchtturm zuhalte und wie ich ihn in meiner brüterei näher kommen lasse hol mich der hai es ist bob littmaus der darin sitzt und unbekümmert seinen kurs auf den turm los steuert gut denke ich feig ist er wenigstens nicht machen wir es hier auf dem wasser aus wen von uns beiden die fische heute zum vesper brot haben sollen und ich drehe auf ihn zu ohne ihn weiter anzusehen und er auch auf mich bis wir auf etwa fünf klafter nur voneinander sind da stehe ich auf um ihn auf tod und leben nach seemannsbrauch herauszufordern falle aber vor verwunderung wieder auf die bank zurück denn es ist nicht bob littmaus der in dem kahn sitzt sondern james birks mit bobs rock und mütze wie ich sprachlos dasitze kommt er an mich herangehudert läßt sein boot seitwärts an meines gleiten und sagt die mütze von seinem melancholischen gesicht abziehend mit bobs stimme spöttisch darf ich nun um meine beiden geneen bitten jack flatnos auf einmal grad wie mit einem blitz fiel es mir wie schuppen von den augen es war doch nicht james birks sondern bob littmaus obwohl er mir auf armlänge gegenüber saß und ebenso war es nicht james birks sondern bob gewesen der mich durch das gebüsch geführt mir über die wiese den donenfang gedeutet die hand entgegengereicht um mich aus dem bach zu ziehen und mich ausgelacht hatte nein und es war auch nicht effi sagte er als ob er meine gedanken laut gehört sondern james birks frau die ihr rotes tuch und ihren neuen schal umgeknotet und es war unrecht von dir es james zu verdenken dass er in meinem rock und in meiner mütze weniger zärtliche empfindungen gegen seine frau hegen sollte als das quart brandy das er vertilgt hatte ihm auf natürlichem wege einzugeben pflegt ganz abgesehen davon dass ein auf dem papier verheirateter mensch seine pflichten besitzt deren vernachlässigung der leidende teil nötigenfalls bis vors haus der gemeinen verfolgen kann du aber jack hast den hals nicht übel selbst in die donen hineingesteckt und ich bitte im übrigen nochmals um die beiden gelben krammetsvögel die ich gefangen und die wie mir scheint wohl eine tour nach ramhet hinüber lohnen ich mag mit einem komisch ärgerlichen gesicht in die tasche gegriffen haben aber im grunde war ich in meinem ganzen leben noch nicht so seelenfroh gewesen als in dem augenblick wo ich mir für zwei goldstücke einen alten freund und meine liebste unbeschädigt zurückkaufen konnte während ich am boden meiner tasche herumstöberte ward mir das ganze abgekaterte spiel immer klarer dass ich unwiderstehlich über mich selbst auflachen musste und ein über das andere mal rief oh ich esel oh was für ein komödiant ist an dir verloren gegangen bob oh ich maulwurf ich hätte geschworen du seist james burks du siehst noch immer tiefsinnig aus wie er oh welch ein simpel war ich mich auf der leimerute fangen zu lassen und was ich für james frau hielt die du am arme führst war natürlich effi in ihren kleidern die sie im wirtshaus gewechselt ergänzte bob ernsthaft mit dem kopf nickend und nun denken sie natürlich drüben fuhr ich fort indem ich richtig noch gerade zwei goldköpfe von jakob dem hanrei die mir von meinem einkauf für effi übrig geblieben waren aus dem unterfutter heraus krebste und sie bob der sie stumm in empfang nahm hinüber reichte nun denken sie natürlich drüben hier oder auf dem turm wo wir uns träfen sei mord und totschlag anstatt dass ich seelenvergnügt bin meine dummheit mit zwei lumpigen metallstücken bezahlen zu können ja meinte bob sie wollten mich durchaus nicht weglassen und meine frau bat mich vom himmel bis zur erde ich möge doch an land bleiben bis du wieder zur vernunft gekommen und nicht mehr blind wie ein wildes tier um dich hauen würdest damit man dir alles ordentlich der reihe nach erklären könnte in der tat wenn ich jetzt plötzlich hier stürbe würden sie alle darauf schwören dass du mich umgebracht hättest es fiel mir auf dass bob das alles mit trübsinniger miene und ohne nach seiner art in ein schallendes gelächter dabei auszubrechen sagte aber trotzdem konnte ich nicht umhin herzhaft aufzulachen und es fiel mir immer noch etwas neues wieder ein worüber ich mich wundern und was ich zu beschwatzen musste ihr seid euch einander würdig hub ich wieder an du und deine hübsche frau denn aus einer schlechten komödiantensippe ist sie goddamn auch nicht wenn ich denke wie sie sich schon den ganzen tag über eifersüchtig angestellt als du und effi euch zutrankt und wie sie mich nachher mit in den garten gelotst und zuerst mit ihrem zittern und schluchzen in rabiate laune versetzt bis sie auf einmal weg war wir waren während ich so sprach hart nebeneinander auf den eddystone zugerudert denn der abend wollte hereinbrechen und die sonne war schon längstend eine dicke schwarzblaue bank heruntergestiegen die sich langsam vom ozean her am himmel in die höhe schob nun sah ich so während des sprechens auf weil ich einen eigentümlichen schluchzenden ton gehört hatte von dem ich durchaus nicht begriff woher er mitten auf dem wasser stammen könne und ich wollte eigentlich wie ich innehielt nur fragen ob bob ihn auch gehört habe und wofür er es gehalten ich kam aber nicht dazu denn ich musste sprachlos auf bob littlemouse sehen der an seinem kahn mit beiden armen ruderte den kopf jedoch mit einem schwermütigeren gesicht als james birks es je besessen auf die brust herunterhängen ließ und dazu so gottesjämmerlich schluchzte dass ihm die tränen über die backen herunterliefen dabei wiederholte er immer die worte die ich eben gebraucht vor sich hin meine hübsche frau meine hübsche charlotte und antwortete wie ich mich von meinem staunen erholt hatte und ihn fragte was ihm sei und weshalb er solch ein gesicht mache nichts als ihm sei gar nichts und er mache kein anderes gesicht als er es habe nun wir kamen mittlerweile an den turm banden unsere johlen fest und kletterten die alte hühnerstiege nach oben hinauf es war auch zeit die laterne anzuzünden denn der tag sollte freilich nach dem kalender noch nicht zu ende sein in wirklichkeit war es aber weil die blaue bank so schnell herauf kam dass nach zehn minuten alles pechschwarz erschien und dann brach auf einmal ein solches unwetterlos wie bob und ich es noch nicht auf dem eddystone erlebt hatten und das wollte etwas heißen als ob alle teufel aus dem grund herauf geblasen wären klatschte das wasser in dem man sich eine halbe stunde vorher noch spiegeln konnte uns an der laterne über die köpfe weg und es war ein heulen und herumfuchteln in der luft dass wir uns im freien mit dem mund auf zoll weite ins ohr schreien mussten und uns doch nicht verstanden indes sagte ich als wir wieder in unserer stube saßen so gestrenge herren regieren nicht lange allein bob schüttelte den kopf dazu und meinte es sei der anfang von den stürmen um die gleiche die diesmal um mehrere wochen früher einsetzten als gewöhnlich und ich könnte wunder erleben wann ich wieder nach rumhead hinüber käme nun da wollen wir warten was wir zusammen für wunder erleben sagte ich denn es klingt als wolltest du sie mir allein gönnen doch bob erwiderte nichts darauf sondern ging in der stube umher sahen alle proviantkasten zählte die flaschen und rechnete an den fingern immer mit seinem verdammt melancholischen gesicht das mir bei seinem treiben ganz merkwürdig zumut ward und ich ihn frage was er suche ich rechne versetzte er monoton ob genug lebensmittel für dich vorhanden sind wenn der sturm mehrere wochen anhält dass du meiner charlotte einen groß von mir bringen kannst und damit ging er kopfnicken und immer zählend zur laterne hinaus so sonderbar mir die geschichte war hatte ich doch allemal noch keine anderen gedanken als dass bei ihm erst jetzt der brandy zum ausbruch gekommen sei der sich bei mir völlig ausgetobt hatte wie das ja nach den naturen oft grundverschieden ist und ich lief ihm nach damit er nicht etwa in seiner bewusstlosigkeit draußen die balance verlieren und mir über bord gehen könne der sturm machte just eine pause und blies nur hohl aus west so daß ich bob beim hinaustreten zurief siehst du daß ich recht hatte es ist schon vorüber und wir können morgen wieder nach rumhead fahren aber auf einmal packte er mich krampfhaft am arm und ich sah in dem grellen laternenfeuer das auf sein gesicht fiel daß es kreideweiß war und er murmelte mit der hand in die rabenfinsternis hinausdeutend siehst du das schiff nun schiffe sind auch in solchen tatarennächten keine rarität in der gegend um den eddystone und wenn wir unser feuer gehörig im gange hatten brauchten wir gerade keine besondere angst um ihretwillen zu empfinden deshalb nahm ich bobs ängstlicher ton wunder und ich folgte nur ziemlich gleichgültig der richtung seiner hand sah jedoch nichts und fragte ruhig wo da da die laterne versetzte er aufgeregt ich sehe nichts erwiderte ich noch immer ohne arg obwohl meine augen nicht die schlechtesten sind und ich sie nun doch anstrengte nein nein schrie bob jetzt plötzlich es ist kein schiff es ist ein mensch der mit einer laterne in der hand übers wasser kommt und dabei sieht er mit stierem blick hinaus und seine hand bewegt sich langsam von rechts nach links als verfolge sie deutend die richtung in welcher der mensch von dem er gesprochen fortschreite ich bin kein hasenfuß aber es lief mir doch über die haut wie ich nichts auch nicht einen lichtschimmer in der richtung von bobs hand gewahrte und seine augen immer größer wurden und er nur halb verständlich vor sich hin murmelte jetzt kehrt er um ich habe gesehen dass sein haar weiß ist und es ist genug er hat mich mit seinen augen angesehen und es ist genug und seine hand ging erst langsam und dann immer schneller weiter nach links bis sie ungefähr in die gegend gekommen wo ramhead liegen mußte und dann fiel sie steifer runter und er fragte mir starr ins gesicht blickend hast du nichts von ihm gesehen ich schüttelte mit der gänsehaut über dem ganzen leibe den kopf und brachte stotternd hervor nein von wem meinst du bob von old darby antwortete er kurz es ist gut dann wirst du meiner charlotte den gruß bringen lass uns hineingehen aber er konnte nicht was er wollte sondern ich mußte ihn stützen er wäre sonst zu boden gefallen drinnen setzte er sich auf eine bank und sah mich nur eigentümlich stumm an bist du wirklich krank bob fragte ich besorgt nein erwiderte er leise aber es ist aus ich weiß nicht wann aber es ist aus ich ahnte es schon unterwegs als ich james burks langweiliges gesicht nicht wieder loswerden konnte und nun old darby mir mit seiner laterne gewinkt hat weiß ich es gewiß es ist etwas teuer für den spaß bezahlt und meine charlotte würde lieber wollen dass ich die beiden geneen nicht gewonnen hätte grüß sie von mir jack und sag ihr ich wäre ein guter kerl gewesen und sie hätte mich sehr glücklich gemacht ich habe all meinen lebtag die ernsthaftesten gesichter nicht leiden können und der knochenmann hätte mir kein zurecht gedrückt wenn ich nicht selbst so dumm gewesen wäre ihm in die done hinein zu laufen daß er die schlinge nur zuzuziehen brauchte ohne liebe wohl jack das feuer ist aus wirf die asche über bord putz die lampen damit kein unglück passiert vorrat ist da wenn der sturm anhält und grüß mir meine charlotte er streckte mir die hand herüber die ich mit der rechten fasste während ich mit der linken in die gläser die auf dem tisch standen einschenkte und mit erzwungenem lachen rief sei nicht närrisch bob was fällt dir für dummes zeug ein du bist flau weil du zu wenig getrunken hast stoß an jetzt gab ich ihm das glas doch es fiel ihm aus der hand und brach in zwei und er legte sich langsam auf die bank zurück und antwortete ich bin durstig nach salzwasser aber es ist mir sehr angenehm noch einmal lachen gehört zu haben und damit rollte er von der bank zu den glasscherben herunter und wie ich ihn mit schlotternden knien von der erde hob und auf sein bett trug atmete er noch einmal auf murmelte da bin ich old darby und war tot jack flatnose hielt unwillkürlich in seiner erzählung nach den letzten worten inne und alle köpfe um den tisch waren erschreckt und gespannt auf ihn hingewandt doch im selben augenblick flogen sie herum denn ha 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 lachte es unheimlich tönend in ihrer mitte auf und jedes auge suchte tomo trelly der mit ausdruckslosem blick dasaß und ins leere an die dachwölbung hinaufstarrte kann eine kalkfratze ihren lachkitzel niemals halten malisa wenn's einem ordentlichen kerl schlecht geht schrie jack lederschlauch empört ha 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 klang es zweimal schnell hintereinander schärfer und heller als zuvor fast jeder blick haftete auf tomo trellys lippen und sah daß sie sich nicht bewegt hatten es ist ne lachmöwe erzähl weiter jack sagte eine stimme bob littlemouse ist tot und sie wittert einen guten geruch ergänzte tomo trelly plötzlich und wieder als ob er mit regungslosem mund seine eigenen worte damit begleitet kreischte das gelächter des unsichtbaren vogels der draußen den turm umkreiste scharf hinterdrein jack flatnose warf einen blick auf den valiser der aus scheu und widerwillen gemischt war und murmelte vor sich hin seine leichennase ist der andern unter den wind gekommen und wittert selbst den geruch er trank hastig sein glas leer und drehte sich auf seinem stuhl daß sein gesicht sich von dem o trellys abwendete und fuhr herwin stanley anblickend fort ihr könnt euch denken herr es war eine sonderbare nacht für mich ich musste bald nach der laterne hinaus und genau prüfen ob alles in richtigkeit sei und bald wieder in die enge stube zurück wo der tote bob littlemouse mit offenen augen auf dem bett lag als ob er sich einen spaß mit mir machte manchmal nickten mir eine sekunde lang die augen zu und dann war es mir als hätte bob mich aus dem schlaf gerufen daß ich in die höhe fuhr und antwortete jawohl bob ist schon zeit erzähl mir ne schnurre bob dann lag bob littlemouse immer noch ebenso da wie meine eigenen hände ihn hingelegt und allmählich kam mir das gedächtnis wieder das ging so die nacht durch und den andern tag an dem seine prophezeiung recht behielt daß der sturm sich nicht so schnell legen werde er tobte daß ich nichts von der küste von cornwall gewahren konnte und es war mir auch eierlei denn ich hatte mich in meinen gedanken ganz in die erinnerung hinein gelebt und tat alles als ob bob müd sei und schlafe und ich so lange den dienst für ihn mit übernommen es mag wohl eine anstrengung gewesen sein über die ein mensch unter gewöhnlichen umständen so leicht nicht wegkommt denn als die nacht wieder anbrach hatte ich seit ungefähr 40 stunden nicht geschlafen sondern den ganzen tag über die blendspiegel geputzt und alles in ordnung gehalten und dazwischen von alten zeiten mit bob geplaudert denn ich tat eigentlich alles wie im traum und dachte gar nichts ab und zu erzählte ich bob eine von seinen eigenen drolligen geschichten mit denen er mich so oft ergötzt hatte weil ich immer meinte er müsse mal plötzlich selbst wieder darüber hell zu lachen anfangen aber er tat's nicht und stattdessen kam die nacht wieder und förmlich eine zittrige angst über mich ich könnte bei dem furchtbaren unwetter etwas an dem leuchtfeuer verpassen dass ein entsetzliches unglück daraus entstünde vor meiner fantasie war immer sobald es dunkel wurde der ganze kanal um den eddystone vollgedrängt von schonern und reihmastern und mir lag die nacht hindurch unausgesetzt das hilfegeschrei von tausend ertrinkenden im ohr wenn ich einen moment nur das feuer ausgehen ließe wie ich einmal flüchtig gedacht um denen am lande ein zeichen zu geben dass ein unglück bei uns passiert sei meine einzige furcht bestand nämlich darin dass der schlaf eines nachts über mich kommen könne ehe der sturm vorüber und mir hilfe gesandt worden und diese angst stieg so in mir dass ich am dritten tage die hühnerstiege hinunter kletterte und entschlossen war in einer von den jollen mit denen bob und ich zurückgekommen die fahrt nach rumhead zu riskieren da war aber nichts mehr von einem boot zu sehen der sturm hatte sie beide so verarbeitet daß auch nicht ein stück übrig geblieben und ich konnte nichts tun als wieder hinauf zu klettern und oben auf der turmstange die große flagge aufhissen damit vielleicht ein vorübersegelnde schiff sie gewahre und die nachricht nach plimmis bringen könne daß bei uns hilfe nötig sei doch auch das signal hielt nicht lange vor denn die wellen klatschten über die flagge weg so daß sie sich triefend um das holz schlug und kaum etwas von ihr sichtbar blieb es war merkwürdig wie ich so gar keinen anderen gedanken hatte als nicht müde zu werden und immer nur berechnete wie lange die stürme noch anhalten dürften damit ich nicht mein eigener feind würde und mich selbst und andere zugrunde richten müßte wenn mir dabei noch sonst ein gedanke kam war es höchstens der welcher sich mir täglich näher drängte wann es nötig werde daß ich von bob abschied nähme wozu ich mich immer noch nicht zu entschließen vermochte die kurzen stunden die ich am tag für den schlaf erübrigen konnte verbrachte ich auf dem bett neben dem seinen und unterhielt mich stets noch mit ihm von den alten zeiten wie ich es in seiner todesnacht getan ich glaube ich hatte seitdem keine sekunde lang an effi überhaupt an irgend etwas anderes auf der welt gedacht als an die fröhliche vergangenheit aus der mir der kleine bob so ohne irgendeinen ersichtlichen grund urplötzlich weggelaufen war denn so viel mühe ich mir auch gab ich vermochte gar nichts an ihm zu entdecken woraus ich eine mutmaßung über die ursache seines todes zu fassen imstande gewesen wäre nur daß bob littelmaus tot war wußte ich meine augen zeigten es mir leider zu genau und wie etwa vier bis fünf tage vergangen waren sagte es mir auch noch etwas anderes eine weile wie gesagt ertrug ich's weil ich mich immer noch nicht entschließen konnte mich von ihm zu trennen aber dann trat ich einmal vor ihn hin redete ihn an als ob er lebendig da läge und sagte du hast immer so die frische luft geliebt bob und ich weiß du würdest selbst zuerst kommandieren dass man dich über bord würfe wenn du länger in deiner eigenen gesellschaft hier schnaufen solltest nimm's mir nicht übel bob es hilft nun ja einmal nichts und wenn ich bleiben soll musst du gehen du weißt aber dass ich hier bleiben muss denn ich habe einen eid geschworen es zu tun und ich könnte auch nicht weg wenn ich wollte ich kenne dich bob kenne dich seit langen jahren alter bob und weiß du würdest es mir nie vergeben wenn ich um deinet will das feuer das du so sorgsam gehütet hast eine nacht ausgehen ließe nur damit du auf trockenem lande eingeschaufelt werden könntest es war ja dein letztes wort daß du durstig nach salzwasser seist uns ist auch ein ehrliches begräbnis für eine alte lustige seeratte ich bring deine blonden charlotte groß weiß gott ich ließe dich gern länger hier damit sie dich auch noch einmal mit ihren traurigen augen sehen könnte aber du weißt es ist auf diesem ganzen verfluchten turm kein platz mehr wo du liegen könntest als hier in unserer stube mit einem wort du riechst nicht mehr mein guter bob und das ist ein vorteil für dich aber nicht für mich denn es geht schlechterdings nicht länger bob darum ohne liebe wohl bob damit nehme ich den kleinen bob little mouse zugleich als totengräber grabredner leichenträger und letztes ehrengeleit alles in allem auf die arme um ihn auf die brüstung hinauszutragen und von ihr aus in die verdammte große salzgrube hinunter zu befördern aus der manche ehrliche lustige haut am jüngsten tage ihre knochen zusammen sammeln muss und wie ich so sage daß ich der blonden charlotte seinen letzten gruß bringen will stelle ich mir in meinem kummer zum ersten mal ihre weinenden augen vor wenn sie seinen tod erfährt und was sie dazu sagen wird und auf einmal taumel ich wie von einem blitz auf die stirn geschlagen zurück und bob little mouse gleitet mir von der schulter und fällt wieder aufs bett und ich stehe davor und starre ihn an und spreche mit einer stimme die mir klang als ob sie gar nicht mir gehörte ganz laut und langsam die blonde charlotte wird sagen ich hätte dich umgebracht wie ich es im letzten augenblick als sie mich sah in der trunkenheit geschworen bob und alle werden es glauben denn du kannst ihnen nicht mehr widersprechen wenn du drunten am grunde liegst weil dir keiner es dort anzusehen imstande ist daß du keine wunden trägst sondern dann etwas gestorben bist worüber kein mensch macht besitzt jack flattenhouse hielt inne und schöpfte tief atem es überlief die mehrzahl der zuhörer mit einem sichtbaren grausen bei der letzten wendung seiner erzählung nur tom otrelley bewegte seine nasenflügel mit starbem gesicht hin und her als wittere erlüstern nach jacks munde hinüber es ist an drei uhr vorüber sagte herr winstanley unruhig auf seine uhr blickend ich habe mir das wort gegeben das feuer droben heut nacht noch zum ersten mal selbst anzuzünden ist eure geschichte noch lang jack lang und kurz wie er wollte herr antwortete der gefragte sie ist in wahrheit noch drei wochen lang und wenn mir jemand sagte sie sei noch länger seit dreißig jahre lang gewesen würde es mir doch immer noch kurz vorkommen ich will sie euch aber in fünf minuten erzählen mir kam plötzlich das gedächtnis von allem genau zurück was ich bis dahin völlig vergessen hatte und wie ich rechnete und rechnete es stimmte immer auf ein haar dass alle schwören mussten ich hätte den kleinen bob aus wut und eifersucht totgeschlagen und um die spur des mordes zu verbergen ihn ins wasser geworfen er hatte selbst damals im kahn gesagt wie ich noch so darüber gelacht dass wenn er jetzt plötzlich stürbe alle im dorf überzeugt sein würden ich hätte ihn umgebracht nun ich kann euch versichern herr es lag mir seitdem bob nicht mehr da war verdammt wenig daran ob ich meinen kopf noch viel länger in der gebräuchlichen weise auf der schulter tragen würde aber dass effi james burks das ganze dorf und vor allem die blonde charlotte mich für den mörder ihres mannes halten sollten das ganz altengland sagen würde der hinterlistige paddy hat auf dem eddystone seinen freund im schlaf umgebracht denn wenn bob blittelmaus gewacht hätte er wohl nicht die courage dazu gehabt das herr griff mir ans herz und schnürte mir die kehle daß ich selbst hinaus an die brüstung stürzte und hinauf sprang wie ein wahnsinniger und dann dachte ich noch im letzten moment daß sie doch alle dasselbe sagen würden ob ich nun tot oder lebendig wäre und daß mein leben nicht mir gehörte sondern all den hunderten und tausenden die dann nachts am eddystone vorbei mußten und vielleicht mit mir drunten liegen würden wenn ich nicht mehr wäre und ich ging wieder zu dem toten bob blittelmaus in die stube und zimmerte aus tischen und stühlen einen plumpen sarg in den ich ihn hineinlegte und die ritzen mit kleiderfetzen zustopfte es waren nur drei wochen her die der sturm noch anhielt daß niemand vom lande zum turm herüber zu kommen imstande war obwohl ein paar schiffer die nachricht mit nach plymouth gebracht hatten daß auf dem eddystone etwas ungewöhnliches vorgegangen sein müsse nur drei wochen brachte ich noch mit dem sarg in dem der tote bob blittmaus lag in einer stube zu aber wenn ich denke wie schnell einem jungen blut drei wochen davonjubeln können wenn sie's tag und nacht mit einer schmucken dirne in einer stube verjuchsen kann da ist's mir noch in erinnerung als ob ich in der zeit drei menschenleben von der wiege bis zum augenzudrücken durchgemacht und zwischen jedem hundert jahre lebendig in der grube gelegen hätte ende oktober war's geworden und der wind blies wie eis und es fiel dichter schnee auf den turm doch die fenster und die tür meiner stube standen tag und nacht offen sonst konnte ich nicht atmen ich musste essen und trinken um nicht umzufallen aber was ich auch trank schmeckte nach bob blittmaus und was ich aß als wär's ein stück von ihm ich kann's euch nicht sagen und nicht mit worten vor augen halten herr wie es war und was kam denn ihr würdet hier vom tisch aufspringen und hinaus ins wasser laufen doch ich blieb auf meinem posten herr um der schiffe willen und um der blonden charlotte willen damit sie nicht sagen sollte jack flatnows sei ein brudermörder gewesen ich hielt die lampen rein und blank und mein feuer brannte wenn die dämmerung kam wozu bob und ich alle unsere kräfte zusammen gebraucht hatten das tat ich allein ob mir auch das fleisch von den knochen fiel dass ich mich nachts wie ein tier auf vier füßen zur laterne hinausschleppen musste und endlich als ich fühlte dass es vorbei sei da schrieb ich auf ein blatt alles wie es geschehen und das sachkundige es an bobs leiche sehen würden dass er nicht unnatürlichen todes gestorben und darunter schrieb ich den letzten gruß von bob an seine blonde charlotte und einen von mir an meine effi und legte das papier auf den sarg und wie ich damit fertig geworden kroch ich noch einmal an die laterne hinaus damit zu guter letzt wenigstens der wind über mein gesicht streiche so daß ich noch einmal atem holen könne und fiel um da haben sie mich gefunden ich weiß nicht ob es am selben tag oder am andern war der sturm hatte sich noch grad in der letzten minute gelegt als wenn er wollte daß ich heute noch wieder mit euch auf dieser hundsföttischen klippe sitzen sollte und es kam ein großes verbot von plymouth mit vielen menschen darin und der blonden charlotte in todesangst unter ihnen sie haben alles vorher auf dem blatt gelesen ehe sie mich gefunden und hätten es sonst auch lange nicht erfahren denn es gingen monate darüber hin bis ich widersprechen und den genauen sachverhalt erzählen konnte da war aber die blonde charlotte tot aus gram über ihren kleinen bob gestorben den sie so lieb gehabt und ich konnte ihr doch seinen gruß nicht mehr bringen auch die ärzte in plymouth hatten längst herausgebracht daß bob littlemouse an einem herzschlage verstorben sei ich weiß es aber besser es war james burkes verdammtes melancholisches gesicht das er nicht wieder loswerden konnte und das ihm den garaus gemacht von denen indes die an jenem tag in dem boot die fahrt nach dem eddystone mitgemacht hat keiner so leicht luft bekommen sie zu wiederholen denn wie sie mir später erzählt hat der kleine bob littlemouse sie schon unten am fuß des turmes beim anlegen mit einem gruß empfangen daß die hälfte von ihnen ohnmächtig geworden und nur ein paar von den beherztesten mit tüchern über dem gesicht sich die hühnerstiege hinaufgewagt haben jack flettenhaus schloß seine geschichte und lehnte sich auf seinen stuhl zurück es war still in dem erdgeschoß geworden nur wind und wellen fuhren mit unausgesetzt verstärkter gewalt in furchtbaren stößen gegen die wandung der lärm den sie verursachten war so mächtig daß er das geprassel des donners verschlang der ab und zu auf die schweflichten blitze folgte welcher die öllampen verdunkelnd durch die offene seitenluke ihren reflex über den tisch warfen helven stanley stand auf und erreichte jack flettenhaus die hand ich danke euch jack sagte er freundlich ihr habt doch noch bösere mächte auf dem eddystone verlebt als diese uns hier zum letzten mal ihren gruß bringen will ich gehe hinauf die laterne anzuzünden ihr wisst es ist mein befehl daß ihr hier zurückbleibt bis ich euch rufe er wandte sich auf die treppe zu und drehte sich noch einmal um ihr habt uns nicht erzählt jack was eure effi gesagt als sie euch wieder sah nichts sagte sie antwortete jack flettenhaus sich phlegmatisch seinen ausgegangenen pfeifenstummel anzündend denn sie sah mich nicht wieder weil sie während bob littmaus hier im sarg lag mit einem wollhändler aus plymouth an uns vorbeigesegelt war ha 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 lachte tom otrelley schallend auf ende von abschnitt sieben jack flettenhaus war noch nicht weit in seiner geschichte gekommen als kitty meadow das spiel das sie mit dem mond oder das er mit ihr betrieben aufgab die treppe unhörbar weiter hinanstieg und sich im dunkeln gewand zurechtfindend der tür gegenüber von der noch einige stufen zum laternenapparat hinaufführten an eine andere tür anpochte fast wie erschreckt rief eine stimme herein und kitty öffnete und trat ein es waren zwei zimmer die später für die turmwächter bestimmt gegenwärtig von herrn winstanley bewohnt wurden allein man hätte nach dem einfachen wesen mit dem er drunten augenblicklich inmitten seiner untergebenen am tisch saß nicht erwartet daß er für einen vorübergehenden aufenthalt denn die beiden gemächer waren verhältnismäßig noch nicht lange bewohnbar einer so kostbaren einrichtung bedurft habe es war das vielleicht noch umso auffälliger als er am nächsten morgen seine aufgabe beendet hatte und den turm für immer verlassen sollte und trotzdem vor wenigen wochen erst der größte teil der wertvollen ausstattungsgegenstände für die zimmer auf einem eigenen schiff von plymouth eingetroffen war in der tat musste es dem unvorbereitet eintretenden eher den eindruck erregen als ob er in das aristokratische boudoir eines schlosses anstatt in das wächtergemach eines leuchtturms gelangt sei mit ausnahme der etwas zu niedrigen decke erschien alles untadelhaft das selbst kitty meadow welche die zimmer längere zeit nicht betreten haben mochte einen moment befremdet auf der schwelle innehielt eine reichts isolierte lampe ein kunstwerk für die zeit erhellte den raum mit wohltuendem licht das von matt geschliffener kristallkuppel gedämpft wurde der boden war mit schweren teppichen belegt die jeden schritt unhörbar machten die fenster mit herabgelassenen seiden vorhängen geschlossen hundert dinge die bequemlichkeit verleihen und den eindruck der behaglichkeit erregen füllten den raum wertvolle bilder schmückten die wände teils meisterhafte seestücke teils bilder mythologischen inhalts auf denen die vollendeten anmutig entzückenden körperformen ebenfalls den künstler verrieten wer bei tage einer sonderbaren pagodenfigur des eddystone turms vorübersegelte mochte schwerlich vermuten welch reich ausgestattetem inneren die raue wirbelklippe als grundmauer diente der matte schein der lampe fiel durch eine geöffnete tür ins nebenzimmer das er indes nicht mehr zur erhellen kraft besaß nur geheimnisvoll glühte von dort der purpurne vorhang eines himmelbettes herüber der sich in der zugluft die der sturm draußen ins zimmer hineinrückte ab und zu leise bewegte daß es aussah als ob der lichtschein manchmal wie feuer daran herniederrieselte die lampe brannte auf der golddurchwirkten decke eines mäßig großen runden tisches hinter dem sich ein divan befand neben diesen gleichfalls an den tisch gerückt stand ein hoher steif geschnörkelter armsessel und in ihm saß die fremde dame die am nachmittag gekommen von herrn winstanley empfangen und hinaufgeleitet und seitdem den blicken aller übrigen bewohner und gäste des turmes entschwunden war jack flatnos mochte wohl recht haben daß sie eine fürstin sei ihre kleidung war von ungewöhnlicher pracht wie sie eher an den königlichen hof als hierher paßte ihr nacken und ihre feinen handgelenke von reich funktendem geschmeide umschlossen ein weiter tiefer ausschnitt des gewandes vorn hätte den größten teil der brust enthüllt wenn nicht feine bauschende spitzen einen schleier darüber gebreitet der sich unter fast ängstlich tiefen atemzügen schnell wechselnd senkte und hob die fremde richtete die meerblauen augensterne ihres blassen gesichtes auf kitty meadow es war als ob ihre brust ruhiger atmete wie sie das mädchen gewahrte dann sagte sie freundlich bist du es mein kind von der winstanley mir gesprochen ja antwortete kitty mit einem hübschen gruß doch ohne die augen von dem gesicht der fremde zu verwenden ich bin es gnädige frau und ich heiße kitty meadow die dame errötete leicht bei der anrede und sagte schnell das ist ein hübscher name er duftet nach juni tagen und grünem wald als gäbe es keine stürme und keine angstvollen nächte wie diese ich hatte eine gespielin die hieß auch kätchen und heiratete einen mann den sie fürchtete und starb im kindbett fürstlich hochmütig war das wenigstens nicht gesprochen er fast mädchenhaft bang dass kitty die etwas ganz anderes erwartet haben mochte beinah verlegen dastand darf ich euch beim auskleiden behilflich sein gnädige frau fragte sie das rot kam wieder und stieg einen schläfen der angeredeten höher als vorher hinauf ich bin keine frau ich bin ein mädchen wie du versetzte sie langsam sie sah kitty einige augenblicke groß an dann legte sie plötzlich mit einer heftigen bewegung den arm um den hals ich fürchte mich so sagte sie und ihre stimme verriet daß sie tränen zurückhielt du siehst gut aus bleib bei mir bis der tag kommt ich bitte dich in kittys augen glänzte ein mitleidiger strahl auf sie blickte antwortlos über den schönen nacken der fremden fort die sich aufrichtete und hinzufügte ich sah es dir drunten schon an du bist anders als die wilden gesichter die sich an die tür drängten wie ich kam ach weshalb bin ich gekommen und darum bat ich wenn stanley er möge dich senden wenn ich dienste bedürfte der ton in dem sie es gesagt klang wie zuvor aber in den worten lag doch unverkennbar die vornehme dame die nur in ermangelung einer standesgenossin und in der furcht der einsamkeit auf dem sturm dröhnenden turm sich dem einzigen wesen ihres geschlechtes gleichsam schutzsuchend in die arme warf wie ein in den wellen versinkendes königskind den bettler umklammert den der zufall zu seiner rettung herbeigeführt kittys feines ohr vernahm es durch den schmeichlerischen klang und sie versetzte ruhig ich bin zu euren diensten befohlen gnädiges fräulein gebietet mir was ich tun soll empfand das vornehme herz diesmal ebenso fein wie das des kindes aus dem walde sie errötete wieder und es war ein erröter des herzens der in ihre schläfe stieg ich weiß dass du nicht auf dem eddystone bist um zu dienen und befehlen zu gehorchen erwiderte sie sondern dass es dir freude macht wie eine möwe lange flügel schlagend über dem wasser stehen kann hier zwischen himmel und see auf den tag zu warten wo dies riesenwerk fertig ist und du von dannen fliegst ich habe winstanley nach dir gefragt daher weiß ich es denn dein wesen fiel mir auf dass du nicht zu den anderen gehören konntest er hat mir von deiner herkunft erzählt dass du ein sonderbares und ein mutiges mädchen bist und das abergläubische volk dich für eine hexe hält aber wenn eine hexe so gut und freundlich dreinblicken kann wie du da hab ich keine scheu vor ihr sondern fasse ihre hand wenn etwas mir furcht erregt sie tat es wie sie es sagte und fuhr mit bezaubernd lächelnden lippen fort und sage ich nenne dich kätchen nenne mich auch so wie ich heiße denn es klingt mir beruhigender ans herz wenn mich jemand hier im geheul und zischen als ob böse geister rundum auf mich lauerten weil mich da ein mund wenn auch dein mund mich harriet nennt wie sie hielt inne als bereue sie das letzte wort dass kitty es unwillkürlich wiederholt wie wie meine mutter und meine schwester es taten als sie lebten ergänzte harriet schnell kitty meadow sahen ihr vorüber ins licht wenn eine möwe lange flügel schlagend in der luft steht da hat sie ein ziel im auge auf das sie sich hinab schnellen will sagte sie langsam ich habe keines also passt das bild nicht für mich doch wenn eine möwe weit her vom lande kommt wo ihr nest im uferhang gebaut ist und eine lange sturmnacht hindurch sich auf eine öde klippe im meer niederlässt welches ziel kann die im auge haben miss harriet ein klein wenig langsamer noch als die anderen kam das letzte wort wohl von ihren lippen aber doch klang es natürlich ungezwungen als liege für sie nichts besonderes darin eine vornehme dame so vertraulich anzureden es klang als würde kitty die königin auch in gleicher weise ohne scheu anzusprechen vermögen wenn sie es verlangen sollte und dass kitty meadow jedenfalls nichts von einer gnade darin empfände wenn jene es täte lady harriet antwortete sogar unwillkürlich ich danke dir denn es tut mir wohl und du sprichst meinen namen hübsch aus allein sie tat es sichtlich nicht unbefangen sondern in den augen die sie auf kitty heftete lag zugleich eine frage ob sie auf die unter dem zuerst von ihr gebrauchten bild versteckte frage welche das mädchen an sie gerichtet hatte erwidern solle oder nicht wofür hältst du mich kätchen sagte sie zaudernd da kittys augen den ihrigen stand boten es wurde unten gesagt ihr wäret eine fürstin und weshalb meinte man daß ich heute hierher gekommen weil ihr an herrn winstanleys werk teilnehmt und der einweihung desselben beiwohnen wolltet lady harriets augen gingen an denen des sonderbaren mädchens die unausgesetzt wie forschend stand hielten vorbei glaubst du es auch kätchen das letzte oder das erste oder was kitty hatte offenbar die wahl zu antworten worauf sie wollte und sie wählte wohl das worauf zu erwidern ihr am besten paßte da herr winstanley morgen den turm verläßt und der größte teil dieser sonderbaren ausstattung der blick der sprecherin glitt wie zufällig durch die offene tür des nebenzimmers aus dem nur der purpurne vorhang eigentümlich herüberfunkelte erst vor wenig tagen auf herrn winstanleys befehl hierher gelangt ist so liegt's nahe daß diejenigen recht haben welche eine eurem fürstlichen range gezollte ehrerweisung darin gewahren das wiesenkätzchen aus dartmoor wold wußte seine worte geschickt zu stellen als ob es mit der fürstin von der die rede war auf glattem hofpaket zusammengetroffen wäre und besser vielleicht noch seine augen denn bei dem blick den kitty während sie sprach zur seite gleiten ließ erglühte lady harriets bleiches gesicht bis an den blondgelockten rand ihrer schönen stirn hinauf ihre lange schmale hand die sie auf die lehne des hohen armsessels gelegt hatte schloß sich fest um das holz und sie setzte sich hastig atmend wieder auf den platz zurück den sie verlassen als das mädchen eingetreten es ist spät und ihr werdet heute niemand mehr sehen wollen sagte kitty in gleichgültigem ton darf ich euch bei eurem haar behilflich sein miss harriett es ist reich und man sieht es ihm an daß ihr des beistandes dazu bedürft es war als trüge sie selbst ein verlangen danach zu tun wozu sie sich erboten so schnell streckte kitty meadow auf das stumme kopfnicken der dame ihrer hand nach dem ungewöhnlich schönen mattblonden haar derselben aus dessen feine und seidenartig biegsame fäden sie wie prüfend durch ihre finger gleiten ließ ja ich bitte dich kätchen erwiderte harriet ihre stumme bejahung wiederholend wenn ich dir einen dienst leisten kann sag es mir auch mir ist wir zwei sind hier zu schutz und trutz heut nacht verbunden als lebten wir auf einer öden insel und eine von uns müsste wachen während die andere schliefe ich bitte dich sing mir ein lied derweil oder erzähl mir ein märchen wie du es drunten manchmal tust hört ich dass die wüstengesellen still werden und dir zuhören denn ich bin wie ein kind das sich nicht fürchtet solange jemand mit ihm spricht kitty hatte gewandt das lange haar der sprecherin gelöst daß es ihr bis weit über die hüften herabfloß und nach vorn auf der grünen seide des gewandes wie goldfäden glänzte eine seltsame mischung von zuneigung und misstrauen lag in kittys über dem haupt der fremden nachdenklich fortblickendem gesicht aus dem das zweite mehr und mehr schwand und plötzlich sagte sie ihre lippen herabneigend und das schöne weiche haar küssend ihr seid ein liebeskind harriet über dessen ruhe ich gern wachen würde obgleich ich wohl nicht älter bin als ihr ich muß tun was ihr wollt und will euch ein lied singen damit euer herz nicht so eilig schlägt kitty sann einen augenblick nach und sang leise ach weh dem tag da ihn mein herz erkor da die sonne in seinen augen lag und über meinen der flor aus stillem grund rief mich sein mund empor um einen kuss von diesem mund an dem ich die seele verlor ach weh ich bog mich ihm wie dem wind das rohr er pochte um mitternacht und ich zog den riegel von meinem tor sein mund war warm und die worte die erschwor ich ließ mich halten in seinem arm wie keiner mich hielt zuvor nun weh dem tag der ihn mein herz erkor da ich der falschheit am busen lag und meinen kranz verlor das ist ein trauriglied sagte harriet das nicht heiter macht und den aufruhr draußen nicht vergessen läßt weißt du nicht ein fröhlicheres es ist aus einer alten meere vom eddystone antwortete kitty meadow aber wenn ihr wollt kann ich euch ein maienlied singen o laß mich sterben in sommerzeit und begrab mich auf blühender halt das ist kein tod wenn im hochzeitskleid der kuckuck noch ruft überm wald doch die zuhörerin unterbrach sie nach der ersten strophe du treibst spott mit mir ist das ein maienlied wie käme der tod zum mai nun so singe ich euch ein anderes maienlied das ihr vielleicht lieber hört rief kitty lachend selbst ungesehen streiften ihre augen forschend von der seite über harriots gesicht und sie sang eine junge maid die in liebe wacht ist gar ein gebrechlich ding sie ist wie der schnee der in maien nacht noch eh er viel zerging denn nachts mir am bett dem mein herz zu hold meiner hand begehren stand ich wollt sie nicht reichen um guhr nicht und gold doch tat es meiner hand er hielt sie in seiner und bog sein gesicht einen kuss nur erflehend herab ich wollt ihn nicht geben um alles nicht doch war's mein mund der ihn gab und er beugte sich tiefer und flüsterte leis ins ohr mir er täte das nie was dulden ich würd um keinerlei preis und doch duldeten oh sagte harriet die während der letzten verse unruhig den kopf bewegt hatte ihr ins wort fallend oh was sind das für dinge die du singst mädchen wahrheit lachte kitty die ist nicht zum ersten mal und nicht zum letzten mal gewesen denn eine junge maid die in liebe wacht ist gar ein gebrechlich ding sie ist wie der schnee der in maien nacht noch eh er viel zerging und das sprichwort sagt man soll sich keiner gefahr aussetzen denn man kommt darin um aber in kitty meadows lachenden augen lag ein feilscharfer strahl dem nichts von der zitternden unruhe entging die sich der fremden bei dem letzten unterbrochenen lieder bemächtigt hatte es entging ihr auch nicht daß harriet wie mit einem plötzlichen entschluß die lippen öffnete und sie zögernd wieder schloß und ihre stimme zu einer unbefangenheit zwingend die sie nicht besaß sagte was ist's mit dem märchen von eddystone kätchen von dem du sprachst es ist lange her antwortete kitty großmutter bessern hat's mir erzählt als ich ein kind war ich weiß nicht ob ich es noch kenne ich bitte dich sag es mir und wo du es nicht mehr weißt wollen wir es uns denken ende von abschnitt acht abschnitt neun von eddystone von wilhelm jensen diese librivox aufnahme ist in der public domain das licht fiel durch die matt geschliffene kuppel der lampe märchenhaft auf die goldflimmernden haare die kitty meadows weiße finger langsam fast spielend ordneten und sie sprach in seltsamem ton wie ein kind groß dreinblickend wieder erzählt was es leis atmend vernommen einst und das ist lange her und man ging zu fuß von dartmoor vault hinüber nach frankreich da war hier kein meer sondern die klippe der auf dieser turm gebaut war ein steiler fels und auf ihm stand ein herrliches schloß das rundherum auf kornfelder und wiesen herabsah gehörte alles dem jungen herrn von lonely hall der hieß lord gilbert und das schloß führte seinen namen mit recht denn so einsam wie es auf dem fels unter den grünen fluren dastand ebenso einsam hielt lord gilbert sich darauf er jagte die bären in dartmoor vault streifte tagelang allein durch den wald und schlief nachts unter einem baum aber die menschen floh er und vor allem hatte nie ein anderer weiblicher fuß lonely hall betreten solange er darin herrschte als der einer dienerin so viele ladies weit umher es auch für sich selbst oder für ihre töchter auf ihn abgesehen hatten doch wenn sie kamen war er nicht daheim oder verschloss sich in einem turm und sobald sie abzogen warf er sich auf sein lieblingspferd und jagte ohne gruß wie ein pfeil an ihnen vorbei ins weite land hinaus so ritt er eines tages ein wild verfolgend immer gen westen von frühen morgen bis über mittag hinaus denn es war ein weißer hirsch den er aufgejagt und er schwor sich in herzen nicht abzulassen bis er ihn erreicht aber die sonne ging über die höhe und der hirsch eilte noch immer vor ihm auf durch dichten grünen wald ging es fort dann taten die alten stämme sich plötzlich auseinander und zu seinen füßen unter steilem abhang lag das meer das hatte lord gill noch niemals gesehen unabsehbar lag es da still und ruhig und die schräge sonne spiegelte darauf daß es ihm seltsam ums herz wurde doch schnell gedachte er wieder seiner beute die ihm nun nicht mehr entrinnen konnte und stieß einen frohlockenden ruf aus wie er den weißen hirsch im sonnenglanz strahlend ängstlich am rande des kliffs hin und wieder laufen sah er gab seinem pferde den sporn und legte seinen bogen an da schnellte das schöne tier in todesnot sich vom abhang mit gewaltigem sprunge ins wasser hinunter und schwamm unverletzt ins meer hinaus allein lord gill hatte einen willen der unbiegsam war und allem trotz bot und ohne zu zaudern warf er seinem pferde die zügel auf den nacken und kletterte seitwärts am abhang nieder wo derselbe weniger steil zu der bucht eines kleinen flusses hinabfiel er wußte nicht wie er sein ziel verfolgen sollte nur daß er es wollte und wie er sich umsah lag ein nachen mit rudern vor ihm in der nämlichen bucht in den er ohne sich zu besinnen hineinsprang er hatte nie gerudert sondern nur davon gehört wie man einen kahn lenke allein was er wollte das setzte er auch durch und nach einigen verunglückten schlägen flog das leichte boot feilgeschwind dem flüchtigen hirsch nach der weiß aus dem meeresblau leuchtete und sich allen wendungen zum trotz stets dem verfolger verriet immer mehr verringerte sich der zwischenraum zwischen ihnen daß der lord nicht darauf acht gab wie das land schon weit und weiter hinter ihm lag und wie es gleich wie ein schleier sich über die sonne legte und wie es an die bretter seines karnes zu glucksen und zu murren begann auf dem wasser kräuselte es sich und hier und da griff es wie mit einer weißen hand herauf doch lord gilbert nahm es nicht wahr denn sein auge war nur auf den weißen hirsch gerichtet dessen kraft zu ende zu gehen schien und nun war er ihm so nah dass er ihn nicht mehr verfehlen konnte und er warf die ruder fort und legte den bogen an scharf auf das weiße ziel auf dunklem grund spannte er den pfeil und schoss hoch überstürzte sich die weiße masse was war das statt in die brust des hirsches fuhr der pfeil zischend in eine gewaltige wie schneeglänzende schaumwoge die sich von der tödlichen spitze nicht hemmen ließ sondern ihren zürnenden kopf auf den nachen heranwälzte ha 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 klang ein dumpfes lachen aus der tiefe wie betäubt starrte der lord noch hinterdrein da tauchte ihm zur rechten der weiße hirsch unverletzt empor lord gil riß einen neuen pfeil aus dem köcher und schoss aber wieder war es nur eine schäubende wasserbrust die sein geschoss durchbohrte und nun war rundherum alles weiß wohin er sah und wohin er seinen pfeil entsendete klang ihm höhnisches immer lauteres gelächter entgegen dann kam eine woge weiß und hoch wie die küste von cornwall und warf sich über seine nachen wie ein knabe einen feldstein auf eine nussschale wirft und riß lord gil in die tiefe hinunter er wußte nicht zu schwimmen und es hätte ihm auch nicht geholfen denn seine schweren jagdkleider zogen ihn herab daß er nur noch einmal in die höhe kam und stumm die arme ausbreitend wieder versank kitty meadow schwieg nach dem letzten wort so lange daß ihre zuhörerin endlich den kopf umwandte und fragte nun ist das alles was man von lord gilbert weiß nein antwortete die gefragte ihre stirn schüttelnd aber es wäre gut weil man nicht mehr von ihm wüßte als daß er die frauen gehasst und auf der jagd ertrunken fiel harriet lachend ein geh du erzählst fast unglaubliche märchen ja nickte kitty das tue ich denn er ertrank nicht o ich weiß weil der weiße hirsch großherziger rache an ihm übte ihn auf seinen rücken nahm und ans land trug doch die erzählerin ließ sich durch den neckisch spöttischen ton der zweiten einschaltung ebenfalls nicht beirren er ratet wieder falsch versetzte sie denn als lord gilbert zum zweiten male bewusstlos in die höhe kam hielten ihn ein paar mädchen arme über dem wasser und seine stirn lag auf einer weißen schulter und auf seiner brust fiel so langes wundervolles haar wie eures nur schwarz wie die lichtlose meerestiefe herab und umwand seinen ganzen leib und trug ihn wie ein fahrzeug auf den wellen wellen waren es aber eigentlich nicht mehr denn der sturm war plötzlich verschwunden wie er gekommen und der dunstschleier von der sonne hernieder geflossen die goldig spiegelnd wie zuvor auf der glatten fläche lag langsam ruderten die weißen arme mit ihrer bürde durch das glänzende wasser bis an den strand und betteten den besinnungslosen auf ein weiches lager von tank und ufergras das sie wogen zwischen bunten kieseln und muscheln aufgetürmt dann setzte die seltsame retterin des jägers sich ihm zu häupten strich ihm das triefende haar sanft aus der schläfe fühlte den matt schleichenden pulsschlag seines armes und blickte nachsinnend auf sein bleiches und doch jugendstarkes gesicht es waren wundersame dunkle augen mit denen sie es tat nicht nachdenklich nur fast schwermütig mit einem feuchten glanz der auch nicht wich wie sie den strand erreicht und im warmen sonnenschein da saß sie trug ein einfaches dunkles gewand aus dem nacken arme und überaus kleine füße weiß wie schaumwellen hervorsahen und wundersam auch war's wie das kleid an ihr floß als sei's aus wellen gewebt und wieder das lange haar dunkel darauf flutete da öffnete aus der bewusstlosigkeit erwachend lord gill eine sekunde die augen groß blickte auf die märchenhafte gestalt neben sich dann fiel ihm die blendende sonne ins gesicht und erschloss hastig wieder die lieder atmete tief auf und entschlief doch auch die stumme wächterin an seiner seite atmete tief daß es unter ihrem gewand wie weiche wogen auf und ab ging sie schaute immer noch auf die lieder die er geschlossen unbeweglich als habe sie nichts mehr auf erden zu vollbringen als zu harren bis sie sich abermals aufgetan da plätscherte es vor ihr in den stillen wassern und ein sonderbares gesicht kam über die fläche herauf riesenhaft groß doch mit menschlichen zügen ein alter mann nach dem sand greisen haar und bart allein die grünleuchtenden augen unter dem mächtigen stirnbein hatten etwas wildes und schwärmerisches zugleich und von seinen korallenroten lippen flossen die worte bald wie das dumpfe rollen der brandung bald wie leises wellengemurmel das den strand hinauf und zurück rinnt kind sagte der alte wo bleibst du weshalb hast du das übermütige menschengesicht aus den händen meiner diener entrissen und auf die erde die uns feindlich ist zurückgebracht weil ich nicht wollte dass sie ihn töteten entgegnete das mädchen er ist so schön und ist so jung es klang wie das lachen das dem jäger vorher aus der meerestiefe ans ohr geschlagen hahaha wie weicherzig mein töchterchen geworden bei uns gilt jugend und schönheit nicht aber bei mir vater sie legte hastig die hand fest auf ihr herz ich fühl's zum ersten mal daß ich anders bin als ihr und mein herz schlägt das sonderbare antlitz stieß ein dumpfes drohendes murren aus denk an deine schwester und wie es ihr gegangen als ihr herz zu schlagen begonnen sie fand einen falschen vater und betrug sich selbst alle sind gleich und alle falsch doch das mädchen fiel ihm schnell mit leuchtendem blick ins wort dieser nicht vater ich hab ihm ins auge geblickt wie die sonne darin lag und ich sah ihn bis in die seele hinab aus dem wasser war der weiße hirsch herangekommen und leckte zärtlich ihre hand doch das gesicht des alten verzerrte sich zur häßlicher wildheit gischt sprühte ihm von den lippen und er rief komm hierher und gib mir wieder was mein ist ich befehle es dir er ist nicht dein sondern mein denn ich habe ihn gerettet und ich komme nicht zurück sondern will bei ihm bleiben erwiderte sie ruhig lebe wohl und grüße die schwestern sag ihnen wie schön es ist wenn das herz zu schlagen anhebt doch eine lang gestreckte uferwelle die weit vor den andern ausholend bis an den rand der tankbrüstung auf welche der schlafende lag hinauf schäumte unterbrach sie eine zweite folgte unmittelbar darauf und rollte gewaltsam als ob sie das schwache lager mit nasser faust gepackt bis an lord gilberts fuß aber schnell bückte sich das mädchen nieder hob ein steinchen vom boden und warf sie der dritten machtvoll anrauschenden welle entgegen dazu sang sie klangvoll ich gebiete euch drein geht zurück geschwind ich geb einen stein für mich in schaum und wind ich gebiete euch drein geht zurück geschwind weil im sonnenschein mein herz zu schlagen beginnt ich gebiete euch drein geht zurück geschwind die erde ist mein ich bin ein menschenkind die dritte heranrauschende welle blieb einen augenblick wie festgebannt stehen dann riß sie sich mit dumpfem klageton überschlagend den weißen stein zurückämmend in die tiefe hinunter das antlitz des alten verzog sich schmerzlich es dehnte sich auseinander und zerfloß daß von dem greisen haar nur schaumflocken zurückblieben die grünen augen weiteten sich unabsehbar zu unermesslichem schimmerndem spiegel und von den verblassenen lippen tönte es nur noch herauf armes kind du willst es so vermag ich dir nichts mehr zu geben als die erden mit gift die ich auch deiner schwester verliehen du weißt wie bald sie ihrer bedurfte verhallen kam es daher wie auf dem rücken der spielenden welle die drei kleine fest verschlossene muscheln vor den fuß des mädchens herauftrug dann lag das meer wieder leblos einsam in sonnigem glanz da wie es gewesen als der jäger zu ihm hinuntergestiegen auch der weiße hirsch war verschwunden nur leise ganz leise wie ein hauch schwebte es durch die zitternde luft über dem wasser weglagend noch heran leb wohl mein lieblingskind dein märchen ist doch artig sagte lady harriet sich umwendend aber es ist ein märchen denn in der wirklichkeit wird kein mädchen auch wenn es keine meermaid ist empfinden das sein bis dahin lebloses herz beim ersten blick in die augen eines mannes zu schlagen anhebt und heimat geschwister und vater verlassen um bei ihm zu bleiben ich hatte eine freundin die sagte mir es sei ihr geschehen antwortete kitty aber es mag in der vornehmen welt wohl anders sein wollte das märchen zu ende hören lady harriet entgegnete es wäre mir am liebsten du erzähltest die nacht hindurch bis der tag käme wie die frau des sultans von der ich in einem morgenländischen märchen gelesen scheherazade sagte kitty und harriet sah sie erstaunt an woher kennst du den namen das buch ist erst vor wenigen wochen in paris erschienen verstehst du französisch kitty meadow wiegte den kopf ich weiß nichts von büchern und ich spreche nur das französisch das sie da drüben reden wo unsere vettern wohnen ihr wisst von der zeit her wo lord gills schloß hier noch über grünen wiesen stand doch von der scheherazade habe ich gehört als ich noch ein kind war dazu braucht man keine bücher zu kaufen denn jeder schiffsjung aus cornwall der seinem schatz feigen aus myrna mitbringt erzählt's ihr umsonst so sind die schiffsjungen von cornwall den gelehrten voraus und auf diese weise von deinem schatz hast du's also auch gehört fragte harriet lächelnd kitty schüttelte abermals die stirn nein mein schatz fragt nicht nach mir und die märchen die er dichtet sind für andere sie ließ die augen bei den worten durchs zimmer fliegen und setzte schnell hinzu ich will euch weiter erzählen als wäre ich die scheherazade und es brächte mir tot wenn ihr müde würdet und ich euch einschlafen ließe als lord gill aus seinem schlaf erwachte stand die sonne tiefschräg überm meer und er sah verwundert auf das mädchen das mit den drei muscheln spielend welche die welle vor ihrem fuß gelegt noch immer an seiner seite saß es war eine weiße eine rosenrote und eine fast blau schwarze muschel die auf ihrem schoß lagen und auf die sie wie träumend niederblickte so daß sie nicht gewahrte wie die augen dessen der sie gerettet schon längere zeit auf ihr verweilt hatten nun fragte er wer bist du und sie fuhr aufblickend leise zusammen und entgegnete mit der hand nordwärts zum ufer hinaufdeutend ein mädchen von drüben aus dem dorf herr er richtete sich auf ohne den blick von ihr zu verwenden und wie kommst du wie komme ich hierher ich ging um zu fischen nach meinem boot in der bay herr antwortete sie mit lieblicher stimme da war der platz leer und ich sah hinaus auf die see ich gewahrte euch in dem kahn und ihr schien zu rudern als sei es euch fremd das wetter kam und die sonne war dunkel die weißen köpfe rauschten auf und drängten um euch her da ergriff's mich mit furcht um euch und ich schwamm euch nach in die see und ich kam als euer nachen umstürzte und euer haar versank aber ich hob euch empor und brachte euch hierher vergebt mir wenn ihr zürnet daß ich euch auf meinen schlichten armen trug doch mein herz schlug um euch sie legte wie sie es sagte ihre hand aufs herz und ihr feuchtes auge glänzte wie sie es schlagen fühlte ihre stimme klang hell und geheimnisvoll zugleich wie im waldgrund ein quell über schimmernde kieselfeld und lord gilbert wars als habe er bisher nur eine lange nacht verträumt und sei vom gemurmel des quells zum erstenmal zum morgen zum leben erwacht er stand auf und kniete wieder neben dem mädchen nieder und nahm ihre weiße hand in die seine sie war rosig wie die muschel mit der er spielte und er fragte herzklopfend wie heißt du ende von abschnitt neun abschnitt zehn von eddy stone von wilhelm jensen diese libroboxaufnahme ist der public domain sie sagte maina maina antwortete er mein herz schlägt um dich aber deins ist still geworden seitdem du mich gerettet hast oh nein nein antwortete sie hastig unbedacht es schlägt ja erst seitdem deines an ihm gelegen doch er verstand es nicht und deutete es falsch du hast mein leben gerettet also gehört es dir sagte er willst du auf mein schloß mit mir kommen und dein eigentum bewachen sie sei nur stumm mit ihren glänzenden meeraugen an du bist seltsam du bist seltsam fuhr er fort meine hand ist warm doch deine ist kalt wie die welle die mich verschlang sie erschrak mein herz schlägt doch murmerte sie er ließ ihre hand fahren und suchte ihr herz und sie ließ es geschehen dein leib ist auch kalt sagte er mit glühender schläfe und er küßte sie und flüsterte und deine lippen sind wie das meer kühl und salzig so küsse sie doch daß sie warm und süß werden wie deine rief sie ungestüm wie können sie es denn werden wenn du sie nicht dazu machst sie schlang die arme flehend um seinen nacken die sonne versank glührot ins meer der wind rauschte auf durch violette dämmerung ein dumpfes stöhnen ging über das dunklen der wasser weißbrüstige möwen schossen mit klagendem schrei durch die luft doch maina sagte nicht mehr küsse mich ihre lippen lagen heiß unter den seinen ihr herz pochte wild an dem seinen leise begannen die wellen wieder durchs zwielicht am gestade empor zu schäumen sie leckten ausholend nach dem blumenlager hinüber da stammelte maina o du geliebter mann und in demselben augenblick peitschte es wie ein orkan stoß ins wasser eine kopfhohe woge schoss plötzlich brüllend daher und maina sprang gischt und schaum überdeckt mit einem schrei auf rette mich dein weib hat keine macht mehr über sie rief sie und bestürzt hob gilbert sie auf seine starken arme und trug sie durch das gewässer das ihm über die kniee über die hüften bis an die schultern mit unglaublicher schnelligkeit aufwuchs an den steilen abhang den er atemlos tollkühn mit seiner lieblichen beute erklomm hinter ihm drein bis an den rand des weißen kliffs schleuderte das zorn schnaubende meer vergeblich seine brandung die flut hätte uns beinah überrascht lachte gilbert droben triumphierend komm meine maina komm nach lonely hall da sind wir in sicherer hut nicht lonely hall soll es hinfort heißen sondern lovely hall ich ritt zur jagd auf einen weißen hirsch und eine weiße beute bring ich heim wie sollen die stolzen fräulein mit ihren müttern gaffen und blass werden vor neid wenn sie die herren von lovely hall mit augen sehen das schönste weib das je ein jägersmann in land und meer erjagt jubelnd schwang er sie vor sich aufs pferd das wie ein pfeil durch die mondnacht sie zum schloß hinauftrug maina hatte ihre arme fest um seine nacken geschlungen ihr kopf lag glückesstumm an seiner brust nur manchmal fragten ihre lippen leise mit träumerischem lächeln bin ich nun warm so warm wie ein anderes weib gilbert auf dem schloss des lords aber war von dem tage an eitel glück und seligkeit das auge des herrn lachte und darum tat es alles und wo etwas grämlich blieb da ward es sonnig wenn mainas blick darauf fiel der sommer kam nie standen die ehren höher rings um lovely hall seit menschen dort gedacht auf den wiesen mehrten sich die füllen die rinderherde zahlreiche denn je unter süßen früchten bogen sich die ältesten bäume es war als ob ein segen ausgegossen sei über alles land die kranken wurden gesund das glück saß an jedem herde und wo es noch nicht gewesen da erschien es wenn maina die schwelle verließ an deren saum sich die alten drängten um ihn zu küssen nach deren rosenhänden die rotwangigen kinder haschten um sich von ihnen liebkosen zu lassen wie gold lag die sonne über allem und tat sie es zu lang daß der landmann besorgt auf seine reiche erntehoffnung zu blicken begann da war es als brauche maina nur einmal die augen zum himmel aufzuschlagen und ein dichter warmer regen strömte im nu herab und erquickte korn und blatt und blume dann löste maina gern ihr langes haar und tanzte lachend selbst unter die schwer fallenden tropfen hinaus und als wäre auch sie eine blume die neue lebenskraft aus dem feuchten hauch gesogen kehrte sie blühender als zuvor in gilberts arme zurück der ihr verwundert zusah und sie ein närrisches weibchen nannte das sonst vor jedem wasser ob fluß oder teich sich zu fürchten scheine und doch das was vom himmel herabströme so liebe da fragte er sie auch wohl wieder und wieder was die worte bedeutet welche sie damals als die flut gekommen so ängstlich gerufen daß sie keine macht mehr über sie habe doch maina lachte und küßte ihn und sagte ich liebe dich wie damals und ich weiß nicht was in dem augenblick meine lippen närrisches gesprochen haben denn ich weiß nur was sie närrisches getan du hättest tausend dinge in ihm sagen können ich hätte nicht ein einziges behalten gill er fragte sie auch wohl nach ihren eltern und verwandten wieder wie er es schon oft gefragt und ob sie nicht danach verlange mit ihm in das dorf zu reiten und ihnen nachricht zu bringen wo sie geblieben da antwortete sie die stirn schüttelnd wieder wie beim ersten mal ihre eltern und verwandten seien tot sie habe keinen menschen auf der erde als ihn der ihrer gedenke und daß sie ihm schon gesagt ihre abkunft sei eine so niedere daß er sich gar keine geringere vorzustellen vermöge wenn er sie deshalb als seiner unwürdig verstoßen wolle dann schloß gilbert sie glücklich lachend in die arme und eines tages fuhr sie fort du verstießest auch nicht mich allein sondern dein kind mit mir da war großer jubel auf lovely hall und nur eins störte heimlich die laute freude des lords das war ein alter störenfried der seit dem ersten tage mit maina zugleich sich auf dem schloß eingenistet gilbert hatte nämlich als er seine schöne beute heimgebracht um ihren willen gesagt dass er in einem entlegenen ort von einem priester mit ihr getraut worden sei und niemand in der ganzen gegend wusste bis heute es anders er gedachte aber in den ersten tagen nach ihrer ankunft dies versäumnis nachzuholen und die trauung wirklich irgendwo vollziehen zu lassen damit stieß er jedoch unerwarteter weise bei maina auf einen seltsamen widerstand sie machte ein ängstliches gesicht und bat ihn flehentlich es zu unterlassen sie begreife nicht sagte sie was es einen dritten angehe dass sie ihn liebe und sie fürchte sich davor wie vor einem unglück wenn er sie lieb habe möge er diese einzige bitte gewähren und nie wieder davon sprechen so blieb es wie es war und im anfang monatelang wußte niemand darum auch gilbert dachte nachdem er seine erste verwunderung darüber überwunden dass maina das gegenteil von dem verlangte was sonst mädchen vor allem zu begehren pflegen dass sein weib darum nicht minder schön und die seligkeit in ihren armen nicht weniger süß sei doch es war ein alter rabe in kohlschwarzem kleid im schloss ein pfaffe der sich weiblich von den besten bissen an der tafel des lords nährte und zwischen den mahlzeiten auf den treppen hockte oder sich in den gängen und an den türen herumtrieb um zu spähen und zu horchen nach rabennatur ob nicht auch für einen satten magen vielleicht irgendwo noch ein schmackhafter brocken abfalle er war der einzige im schloss der die weiße taube die hineingezogen versteckt aus den augenwinkeln mit missgünstigen und misstrauischen blicken anschielte und ob er herausgewittert dass ihr schneiges gefieder nicht mit dem öl eines seiner kollegen gesalbt worden oder ob er eines tages ein vertrauliches gespräch zwischen den beiden garten belauscht er hatte das geheimnis aufgespürt und wußte es mit schlauen anspielungen im schloss und außer demselben zu verbreiten dass maina betroffen wahrnahm wie die augen der dienerschaft und der landleute mit einer gewissen scheu von ihr abglitten wenn sie kamen und wie man ihr nicht mehr die liebe und auch nicht den gehorsamen gegen trug die sie am anfang besessen sie begriff es nicht weshalb aber sie härmte sich darüber denn ihr herz schlug ebenso warm für alle die ihrer obhut anheimgegeben waren wie zuvor doch der offene zutrauliche dank den sie früher für ihre güte geerntet war dahin und langsam nistete der tückische rabe sich auch in das ohr des lords vorsichtig mit flugberechneten wendungen daß gilbert allmählich in der weigerung mainas sich nachträglich noch durch priesterlichen segen mit ihr verbinden zu lassen und dadurch die abergläubischen und beschränkten gemüter seiner untergebenen zu befriedigen einen mangel an liebe erblicken mußte wäre das echte liebe krächze der rabe die nur aus laune der heiligung eines verhältnisses widerstrebt das eurem namen ärgernis in der welt bereitet herr schweig pfaffe erwiderte der lord dies verhältnis wird nicht heiliger durch deine hand und es widerstrebt mir gleich sehr wie ihr über meiner weißen taube deinen raben gekrächzt erheben zu hören aber aber lord gilbert ging in das gemach seines weibes und sagte ihr die leute hätten recht wenn sie murrten es sei keine echte liebe die aus laune seinen namen im ganzen lande verunglimpfen lasse denn der tropfen hüllt den stein und die listigen worte eines pfaffen auch den verstand eines mannes so kam es zum ersten wortwechsel zwischen den beiden die sich liebten das heißt nur lord gilbert sprach nicht heftig nur gekränkt bis maina ihn mit ihrem schönen feuchten augen ansah in denen allmählich eine träne hervorbrach und niederrollte und dann folgte eine zweite und eine dritte und unaufhaltsam wie aus einem borren strömten die tränen aus ihren augen sie rannen wie ein quell über ihre wangen und feuchteten den boden daß der lord erschrak und sie bat nicht mehr zu weinen doch je mehr er bat desto heftiger brachen ihre tränen hervor und maina schluchzte ich kann nicht aufhören zu weinen bis dein herz mich wieder so lieb hat wie früher da ward er zornig und sagte so weine bis du aufhörst und er stellte sich ans fenster und blickte hinaus in seinen händen aber hielt er gedankenlos eine zierliche weiße muschel mit der sie während seiner worte gespielt und drückte in seinem missmut unvorsichtigkeit darauf daß sie zerbrach da sprang plötzlich im selben moment drüben aus dem waldrand auf dem sein auge ruhte der weiße hirsch hervor und wie mit einem zauberschlage sah gilbert ihn wieder vom rand des steilen kliffs sich ins meer stürzen sah sich selbst mit den weißen wogenköpfen ringen und versinken und fühlte sich von mainas arm ans land getragen fühlte ihr herz für ihn schlagen ihre lippen die ihn küßten und mit unermesslicher liebe und sehnsucht kam es über ihn daß er sich heftig umwandte vor ihr auf die knie sank und stammelte meine maina vergib mir sie schlang ihre arme um ihn und zog ihn zu sich empor ein süßes lächeln flog um ihre lippen und sog die tränen auf wie die sonne die am dunklen wolkenrand hervor bricht mit ihrem leuchtenden farbenbogen die letzten regentropfen aufzehrt und sie sagte nur lass dein herz mich nie ausweinen lassen gil denn du würdest nichts von mir behalten als meine tränen und ihr stürmisch pochendes herz schloß sich mit wonne voller heftigkeit an das seine lange war es wieder eitel glück und fröhlichkeit von nun an auf dem schloß der pfaffe hatte gesehen wie schlecht er mit seinem ersten versuche gefahren denn es fehlte wenig daß der lord ihn nicht aus dem hause gejagt hätte da er sich nur durch seines weibes bitten besänftigen ließ den der sie verleumdet unter seinem dach zu behalten der mund der übrigen leute aber verstummte ebenfalls weil die lang erwartete stunde kam darin maina ohne schmerz und not ein kindlein zur welt brachte dem vater wäre zwar wohl ein sohn erwünschter gewesen als das zierliche mädchen das die mutter ihm lächelnd selbst entgegenreichte doch es hat ein so holdes gesichtchen und es gedieh so freudig daß er bald den zuvor gehegten wunsch bei seinem anblick vergaß vor allem seltsam und unerhört war es wenn das kleine ding täglich in der weißen marmorwanne herumplätscherte das immer alle herbeidrängten wenn es gebadet wurde um erstaunt anzusehen wie das mägdlein das noch nicht zu stehen und zu sitzen vermochte sobald es ins wasser gelangte mit den kleinen armen und beinen gleich einem fisch lustig umherschwamm so daß die zuschauer sich nicht genug darüber verwundern konnten und die kunde davon rings in der ganzen gegend umher lief die kleine glich aber halb dem vater und halb der mutter daß man oft nicht wußte wem sie am ähnlichsten sei nur wenn man ihr in die augen sah war es unverkennbar mainas ebenbild wie kein zweites auf erden denn niemand außer den beiden besaß den eigentümlich feuchten glanz in den augensternen der jeden der hineinblickte unwiderstehlich anzog und mit süßen zauber überfloss auch dem schwarzen raben war es nicht anders ergangen und das war der eigentliche grund seiner heimtücke weil er wenn er unfrieden zwischen den garten anstiftete für sich im trüben zu fischen hoffte darum machte er sich nachdem er lange geschwiegen auf umwegen wieder an das ohr des lords und dazu bot sich ihm dadurch gelegenheit daß er eines tages fragte wann denn das töchterlein desselben getauft werden solle lord gilbert selbst gab auf diese zeremonie ebenso wenig wie auf die der trauung und hatte bis dahin kaum daran gedacht aber um des geredes willen sah er ihre notwendigkeit ein und fragte seine gattin wann es ihr lieb sein würde sie antwortete ihm lieber sei es ihr wenn es gar nicht geschehe denn sie begreifen nicht wozu eltern die ihre kinder lieb hätten es derartig wenn auch nur auf eine kurze weile unnütz quälen und ängstigen sollten allein wenn es um der leute will nötig sei so habe sie nichts da wieder und möge es am liebsten sofort geschehen das lag aber nicht in dem plan des pfaffen dessen spürnase allmählich herausgewittert hatte dass bei der taube von lovely hall noch ein anderes salböl mangeln müsse als dasjenige welches sie sich vor ihrer hochzeit nicht hatte spenden lassen und er drang bei dem lord darauf daß sie um alles gerede am besten auf den mund zu schlagen ihr kind selbst bei der taufe halten und durch ihre antwort auf seine fragen zur beruhigung der leute vor aller welt ihren rechtgläubigen eifer datun möge und allgemach höhlte der tropfen wieder den stein und setzte die unablässige pfaffenlist in lord gilberts kopf wieder den gedanken fest daß seine frau wenn sie ihn wirklich so liebte wie sie behauptete dies auch dadurch beweisen müsse daß sie sich einer so kleinen widerwärtigkeit zu seinen gunsten unterziehe die arme maina indes befand sich in der nämlichen not wie das erste mal sie wußte nicht aus welchem grunde der pfaffe so handelte aber sie merkte daß es sein plan war sie dahin zu bringen daß sie vor ihrem gatten und aller welt nicht imstande sei das glaubensbekenntnis abzulegen das jedes kind ringsumher wußte und in ihrer drängnis weigerte sie sich wie damals dem ansinnen ihres launen feindes nachzugeben daraus entstand aber auch ein auftritt wie damals nur daß der pfaffe seine zeit für gekommen erachtete und den lord auf dem weg in das zimmer seiner gattin begleitete ruhig und ohne tränen diesmal hörte maina die vorwürfe gilberts an dann fiel der rabe ihm krächzend ins wort machte das zeichen des kreuzes über sich und schrie hört auf den diener des herrn o herr euer weib ist eine heidin die vor diesem symbol zurückweicht laßt sie wenn ihr euer zeitliches und ewiges verderben fürchtet treibt sie aus eurem hause mitsamt ihrem kinde das nicht eures sondern des teufels ist hinweg von mir unheilige die meine fromme seele verabscheut da stand maina totenbleich auf trat an ihr schmuckkästchen und nahm verstohlen eine kleine rosenrote muschel hervor die sie unbemerkt zwischen ihren fingern öffnete und plötzlich verzog sich das gesicht des pfaffen in süße falten und er stürzte vor ihr auf die knie und stammelte o maina reinste holdseligste aller frauen wie liebe ich dich o ich vergehe in inbrunst nur deine hände küssen zu dürfen vergib mir wenn all mein sinnen und trachten darauf hinausgeht daß dein gatter dich verstoße damit ich deine not benutzen kann um mich deiner zu bemächtigen und meinen heißen durst an deinen lippen zu stillen starr hatte lord gilbert die worte vernommen die maina zurückweichend mit über die augen gelegter hand ohne laut anhörte dann sprang er plötzlich wie ein zu blinder wut gereiztes raubtier auf den elenden pfaffen zu packte ihn mit unwiderstehlicher kraft stumm am genick hob ihn auf und warf ihn ohne ein wort durchs fenster in die tiefe hinunter und einen moment später kniete er wieder vor seinem treuen weibe an der stelle vor der schurke gelegen und schwor ihr daß er zum letzten mal auf seine einflüsterungen gehört und bat sie ihm zum letzten mal zu verzeihen da neigte maina sich in schmerz und liebe zu ihm nieder und flüsterte o tu's nicht wieder gill tu's nicht wieder es wär zum letzten mal Ende von Abschnitt 10 Abschnitt 11 von Eddie Stone von Wilhelm Jensen Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain Nun wäre es gar gut gewesen, wenn alles, was man aus dem Fenster schleudert, damit ein Ende nehme Allein eine Katze, die man vom Turm wirft, bricht nicht den Hals und eine Schlange, die ins Wasser fällt, ertrinkt nicht In dem Schlossgraben aber, in welchem der Lord den sich selbst so seltsam entlarvenden Schleicher hinabgestürzt hatte, befand sich Wasser und zwar leider gerade so viel, um zu verhindern, dass er das Genick brach und gerade so wenig, dass das Gehäuse seiner niederträchtigen Seele nicht darin unterzusinken vermochte Er brach nichts als ein Bein und schleppte sich damit, wie der Fuchs, der sich dadurch aus der Falle befreite, dass er sein gefangenes Bein sich selbst abbiss aus dem Graben und dem Bereich des Schlosses heraus Dies selbst wagte er natürlich nicht wieder zu betreten, noch sich irgendwo blicken zu lassen, wo er aus den starken Händen Lord Gilberts zum zweiten Mal schwerlich lebendigen Leibes davongekommen wäre Aber während auf dem Schloss das alte, ungetrübte Glück herrschte, hinkte er im ganzen Land von Ort zu Ort, nistete sich in dieses Ohr und in jenes, das Einfluß besaß, und streute seinen Samen so geschickt aus, dass er endlich in der Halle des Landesherrn aufging Und dass der König, den die Pfaffen, wie zumeist, in Händen hatten, einen Boten nach Lovely Hall sandte, mit dem Vermelden, dass er es höchst ungenädig vernommen, wie Lord Gilbert ein heidnisches Weib besitze, mit dem er nicht getraut sei Und durch den teuflischen Einfluss dieses Weibes seine Kinder nicht taufen lasse Deswegen befehle er, dass die Kinder dieser Heidin niemals als seine rechtmäßigen Erben angesehen werden sollten Und dass, falls der Lord nicht binnen eines Jahresfrist eine christlich gesegnete Ehe zur Erziehung solcher Nachkommen eingegangen sei Seine Lehnsherrschaft ihm als einem unwürdigen und Verächter des Heiligsten entzogen werden und an den König zurückfallen solle Laut lachte Lord Gill, als er diese Meldung vernahm, und ließ dem König antworten, er möge kommen und ihm sein Weib und seine Lehnsherrschaft mit eigenen Händen nehmen Denn es war das in jenen Zeiten, wenn der Schloßherr nur sicher auf seine Untertanen zu zählen vermochte, leichter gedroht als getan Und mancher Irr in Ost und West hatte den König schon mit blutigem Kopf von seinen Burgzinnen heimgeschickt Auch dem Pfaffenkollegium am königlichen Hof ließ Lord Gill seinen Gruß vermelden Und jedem freies Geleit durch die Tür und schnelle Rückbeförderung durchs Fenster zusichern Den etwa das Gelüst treibe, einen Kniefall vor Lady Marina zu tun So kehrte der Bote zu seinem Herrn zurück Doch die Sache nahm wieder Erwarten einen schnelleren Verlauf, als wonach sie ausgesehen Und nach wenigen Wochen schon erfüllte der König seine Drohung und stand mit einem Heere vor Lovely Hall Und was das Schlimmste war, er hatte abermals Boten voraus entsendet, die Lord Gilberts Mannen mit Fluch und Bann belegten Wenn sie für die frefle Sache ihres Herrn, wieder Gott, selbst ihre Waffen ergreifen würden So wurden viele in ihrer Treue wankend und hielten sich abergläubisch und mutlos in ihren Hütten zurück Allein mit den wenigen, die ihm geblieben, lachte der Lord trotzdem in seinen festen Mauern der Angriffe des überlegenen Feindes Und schlug, er selbst stets als tapferster voran, täglich die Stürme derartig ab, dass der König bald einsah An ein Eroberndes Schlosses mit gewappneter Hand sei nicht zu denken Deshalb hielt er einen Kriegsrat, ob man unverrichteter Sache abziehen oder die Burg auszuhungen versuchen solle Bis der Pfaffe, der einst aus dem Fenster des Schlosses in den so oft vergeblich erstürmten Ringgraben hinabgeflogen Sich Gehör erbart und dem König den Rat erteilte, Frieden zu machen Sich mit seinem Heere ruhig auf einige Meilen Entfernung zurückzuziehen Und in freundschaftlicher Weise einen Abgesandten auf das Schloss zu schicken Der die Angelegenheit reiflich mit dem Lord besprechen und so eine Verständigung herbeiführen solle Der Pfaffe erbart sich noch, dem König in seinem Zelt unter vier Augen den Plan weiterentwickeln zu dürfen Und am selben Tage noch ritt der Bote mit einer weißen Fahne und der Friedensnachricht in das Schloss ein Der Bote aber war ein junger Gesell von keckem Wesen und strahlender Schönheit Der Lord Gilbert, vorzüglich als dieser den Zweck seiner Sendung erfuhr, überaus wohl gefiel Er nannte sich Lord Harry, einen Neffen des Königs Und brachte bald, ohne dass über die eigentliche Absicht, die ihn hergeführt Anfangs kaum ein paar Worte verloren waren Das fröhliche Leben und Bewegung ins Schloss, von dem der König mit seinem Heer am anderen Morgen sich fortgewandt hatte Lord Harry benahm sich mit ritterlicher Artigkeit gegen Maina Er focht und spielte Ball mit dem Schlossherrn War in allem gewandt und stets guter Laune Daß gilbert oft erklärte, er sei förmlich in ihn verliebt Und werde ihn als Gefangenen behalten, da er seine Gesellschaft nicht mehr zu missen vermöge Lady Maina dagegen maß den Gast, oftmals stumm, mit mißtrauischen Augen Sie wußte selbst nicht warum und tadelte sich nachher im Stillen darüber Doch von Tag zu Tag wurde sie, aller Lustigkeit der neuen Gesellschaft zum Trotz, schweigsamer und nachdenklicher als je zuvor So daß ihr Gatte ihr Vorwürfe machte, ihr Wesen störe die Freudigkeit des Hauses Und beleidige den Gast, da sie offenbar absichtlich sich der Teilnahme an ihren Unterhaltungen entziehe Das mußte gewirkt haben, denn am Nachmittag des Tages Als Maina ihrem Gatten und den Fremden im Zimmer antraf Ergriff sie wie ein übermütiges Kind den Ball Und warf ihn sitzend Lord Harry auf seine Bank ans Fenster hinüber Er fing ihn auf und warf ihn zurück Und Maina lachte und trieb das Spiel hin und wieder Doch dann warf sie einmal ungeschickt Daß der Ball, anstatt in die Höhe, waagrecht auf den Sitz des jungen Lord zuflog Der die Knie öffnete, um ihn aufzufangen Allein der Ball flieh zwischen ihnen durch auf die Erde Daß er sich bücken mußte, um ihn zu suchen Wer ihn jedoch aufgehoben und sich umwandte War seine Spielpartnerin, ohne ein Wort zu sagen, aufgestanden und verschwunden Lord Harry biss sich unwillkürlich auf die korallenroten Lippen Und warf einen schnellen Seitenblick auf seinen Wirt Der, ohne Acht zu geben, am Fenster lehnte Obwohl die Dämmerung schon hereinbrach Forderte der Erste ihn auf, noch einen Gang im Fechten mit ihm zu machen Und sie gingen in den Saal hinüber Nahmen die Waffen, die zu dem Zweck dort hingen und begannen Es dunkelte schnell, denn der Himmel umzog sich mit dichtem Gewölk Daß man bald nur noch das Flammen der Klingen Kaum mehr die Gesichter unterschied Trotz der ungleich größeren Stärke Gilberts War die Behändigkeit seines neuen Freundes ihm fast gewachsen Wie Blitze sprühten Funken von klirrendem Stahl Und wie Donner haltete Anprall der Schwerter auf den Schilden hinterdrein Doch plötzlich stieß Lord Harry einen leisen Schrei durch das tiefe Dunkel aus Und ließ seine Waffen sinken Ihr habt mich getroffen, es schmerzt, sagte er, die Hand auf die Brust legend Gilbert trat besorgt hinzu Oh, ich bin ein Bär, das ich so teppisch zuschlug Vergebt mir, ihr seid doch nicht ernstlich verwundet Oh sehr, fühlt hierher, antwortete Lord Harry Die Hand seines Freundes fassend und sie leicht auf die Stelle drückend, die er vorhin gedeutet Doch es mahnt mich plötzlich, fuhr er hastig fort Dass ich schon zu lange hier bin und dass ich morgen euer Schloss verlassen muss Gilbert Die Tage sind mir in eurer Nähe wie Augenblicke entflogen Und es fällt mir zum ersten Mal, wo es fast zu spät ist Schwer auf die Seele, dass ich meine Sendung noch nicht erfüllt Und dass ich nicht so zu meinem Ohrheim zurückkehren darf Wollt ihr um Mitternacht die Antwort, die ich dem König bringen soll, zu besprechen Zu mir kommen, so lasse ich meine Tür geöffnet Mit den eilig gesprochenen Worten war Lord Harry plötzlich verschwunden Und ließ Gilbert sprachlos, wie in halb betäubtem Zustand zurück Hatte seine Hand sich getäuscht, oder nicht? War alles Irrtum und Zufall, oder war er blind gewesen bis heut? Sein Herz klopfte auf einmal so ungestüm, so verräterisch Als wollte es Antwort auf alle Fragen geben Er starrte noch einige Sekunden durch das lautlose Dunkel auf die Tür Hinter der Lord Harry verschwunden Dann eilte er ihm hastig nach Doch der Gast war nirgendwo zu finden Niemand hatte ihn gesehen Sie sprachen wenig Mainas Blick ruhte nur manchmal angstvoll auf seinem Gesicht Dessen Augen ihr Scheu auswichen Während seine Lippen auf ihre Fragen zerstreute Oft sinnlose Antworten erteilten So blieb es bis zum Schlafen gehen Da nahm Maina eine kleine Goldkapsel Die sie stets auf der Brust trug Von ihrem Halse Und gab sie mit schmerzlichen Ausdruck Ihrem Gatten Ich bitte dich Bewahre du sie mir, Gil Sagte sie Bis Lord Harry uns verlassen hat Ich weiß nicht, wie mir ist Aber ich fürchte mich so davor Ich könnte unvorsichtig sein Und die Kapsel öffnen Dass der Inhalt zerbräche Das wäre aber ein großes Unglück, Gil Ein Unglück, für das es kein Heilmittel mehr gäbe Tag es auf der Brust, Gil Und lass es nicht von dir Solange du mich lieb hast Und wenn Lord Harry fort ist Und du es mir wiedergibst Da wollen wir es tief Tief in die Erde vergraben Wohin nie einer Hand kommt Damit meine niemals versucht werden kann Es zu öffnen Sie sagte es so feierlich Und blickte ihm dabei So angst und liebevoll in die Augen Dass er sie zärtlich in die Arme schloss Und sich stumm gelobte Lord Harry Fortreisen zu lassen Ohne die Besprechung mit ihm Gehalten zu haben Doch er konnte nicht einschlafen Und sah durchs Fenster die Sterne Hoch und höher steigen Bis sie fast Mitternacht verkündeten Sein Herz klopfte allmählich wieder Wie es am Nachmittag In dem dunklen Saal getan Als sein Gast ihn plötzlich verlassen Und er redete sich selbst ein Dass es tollkühn und aberwitzig Gehandelt sein würde Den Boten des Königs Ohne beschwichtigende Antwort Davonziehen zu lassen Und dadurch den Zorn des Letzteren Aufs Neue zu reizen Dann erhob er sich leise von seinem Lager Um Marina nicht zu wecken Kleidete sich an Und ging im Dunkeln Geräuschlos zu Lord Harrys Zimmer hinüber Marina aber schlief nicht Sondern hörte schweigsam Dass er aufstand Sie warf mit einem tiefen Todesbangen Seufzer Ein langes Nachtgewand über Und folgte ihm nach In dem Zimmer des Gastes Berandte noch ein mattes Licht Und Lord Harry lag atemlos lauschend Auf einer Ruhebank Nun sprang er auf Wie die Tür sich öffnete Und Gilbert hereintrat Ich komme Sagte dieser zaudernd Und seine Augen gewaltsam anstrengend Um in dem ungewissen Licht Die Züge seines Gastes Zu durchforschen Ich komme um Ich weiß Fiel Lord Harry ihm Seine Hand fassend Lispelnd ins Wort Ihr kommt Damit ich meinem Ohrheim Hinterbringen kann Ihr hättet Sorge dafür getragen Dass dies Schloss und eure Güter Einen rechtmäßigen Erben erhalten Und zugleich mich zu fragen Ob die Wunde noch schmerzt Die ihr mir geschlagen Er setzte sich bei den Worten Auf die Knie Gilberts Den er auf einen Stuhl niedergezogen Und legte die Hand desselben Auf die nämliche Stelle Wo er sie am Nachmittag Eine Sekunde mit flüchtigem Druck Hatte weilen lassen Aber er schlüpfte nicht wieder Wie damals Hastig darunter fort Und das Blut schoss In Gilberts Schläfen Denn was er noch immer Für seltsame Täuschung gehalten Hob und senkte sich Unzweifelhaft In weicher Rundung Unter seiner Hand Harry Stotterte er Warum nennst du mich nicht Harriet Wie ich getauft bin Flüsterte der Gast Das schöne Antlitz Dicht zu ihm neigend Oder hat dein Herz Für des Königs Nichte Weniger warmes Gefühl Als für seine Neffen Lord Gilbert Saß noch sprachlos Starr Mit seiner biegsamen Üppigen Last Auf den Knien An deren Gewand Sein Herz Verräterisch Heftig pochte Der sonderbare Bote Des Königs Vernahm die stumme Antwort Desselben wohl Und wiederholte die Frage nicht Tändelnd Zog sie von der Brust Des lords Das goldene Käpselchen An der feinen Kette Um den Nacken Und summte zwischen den Lippen Dazu Ich weiß ein Gärtelein Der rein führt ein Vörtelein Ein Kränzlein Hängt da rein Was gibst du mir Lass ich dich ein Was du willst Schönes Weib Stieß Gilbert Besinnungslos heraus Seinen Arm Um sie schlingend Sie schnellte die Kapsel Von seinem Halse Und lachte Vorerst dies Denn es muss dir wert sein Da du es auf der Brust trägst Allein Plötzlich sah er Die schmerzlichen Augen Mainas vor sich Wie sie am Abend Auf ihn gerichtet gewesen Als sie ihm jene vertraut Und die Besinnung Erwachte in ihm Dass er hastig Der schönen Harriet Ihren Raub Wieder entriss Dabei öffnete sich Während des Ringens Sie Kapsel Und eine kleine Unscheinbare Blauschwarze Muschel Fiel hervor Die er fest mit der Hand Umschloß Alles Nur das nicht Sagte er Denn ich habe meiner Gattin gelobt Es nicht von mir zu lassen Es sei das kostbarste In lovely hall Lady Harriet Macht ein verdrießliches Gesicht Ein kostbarer Schatz Um eine häßliche Muschel Spottete sie Gewiß ist eine Perle darin Der Ärger Der ihre Züge Unschön entstellt hatte Verflog wieder Und sie streckte neckisch Den Arm nach der Hand aus In der er die Muschel hielt Ich hätte vorhin viel begehrt Lächelte sie Aber nun verlange ich Für das Kränzlein Nichts als diese wertlose Muschel Zum Zeichen Dass du meine Gunst Nicht weniger achtest Als nichts Die Stimme Mit der sie es flüsterte War so bestrickend Ihr Busen Legte sich wogend An seine Brust Übermächtig Zog es seine Arme Sie um ihren Leib Zu schlingen Doch mit einer letzten Instinktiven Bewegung Verbarg er die Muschel Zuvor Zwischen seinen Zitternden Lippen Leise Von keinen der beiden Bemerkt Öffnete sich die Tür Und in langem Weißen Gewand Trat Maina herein Sie blieb Totenbleich Regungslos Hinter ihnen stehen Die feuchten Meeresaugen Starr auf sie geheftet In Lady Harriots Augen Leuchtete es triumphierend auf Sie neigte die Lippen Zu denen Gilberts hinüber Und faßte die kleine Muschel Zwischen seinen Lippen Mit den ihren Er ließ jene Besinnungslos fahren Und sie Bug sich ihm entgegen Maina legte die Hand Über die Augen Und sagte Unbeweglich Mit herzbrechendem Ton Ach Durch das schlafende Schloss Halb wie aus Zerspringender Menschenbrust Und halb wie Ein nächtiger Vogelruf Auf der wilden See Dass die Diener Aus den Betten Und die beiden Buhlen Mit glühenden Wangen Auffuhren Einen Augenblick noch Sahen sie Mainas Hohe Weiße Gestalt Dann rauschten die Gewänder Zusammenschrumpfend An ihr nieder Und eine weißbrüstige Möwe Schoss mit schrillem Warnungslachen Durchs Fenster hinaus Doch in einem dumpfen Fernen Brüllen Verhalte es Wie wenn Wälder brechen Unter der Wucht des Orkans Tönte es krachend Von Süd und West herauf Und wie sturmgejagte Wolken am Himmel Wälzten sich urplötzlich Weißköpfige Turmhohe Wogen Durch die Finsternis Über die Ebene Mit riesigen Fäusten Packten sie das Schloss Und rissen es Mit dumpfen Hohen Lachen Aus der Tiefe Wie Kiesel am Strande In ihre grollende Brandung hinunter Und als der Tag kam War England Für alle Zeit Durch ein zorniges Meer Von dem festen Lande Losgerissen Und alles Was dazwischen gelebt Auch der König Mit seinem ganzen Heer Verschlungen Und verschollen Von Lord Gilbert's Schloss Aber ragte nur Diese öde Felsklippe Aus dem Gischt Der sie noch immer Wie in ungesättigtem Rachedurst peitschte Und eine weiße Möwe Flog unablässig In weitem Bogen Wehklagend Um die letzten Trümmer Von Lovely Hall Seit dem Tage Sagt man Kommt sie immer In stürmes Nächten Kreischend geflogen Wenn ein Unheil hier droht Und flattert Ende von Abschnitt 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 Hundertfuß tiefer Jack Flatnoses Geschichte Unterbrach Als er sagte Und der kleine Bob Little Mouse war tot Gesicht blickte Frage der Lady Stammelt Kitty Das Mädchen sah Erwartungsvoll zu ihr auf Was wollt ihr sagen Harriet Flüsterte sie mehr Als das Seer sprach Doch diese bezwang Sich noch einmal Und fuhr verwirrt fort Kitty Du hast vergessen Beizufügen Was aus Lord Gilbert's Und Mainas Töchterlein Geworden Das schon so vortrefflich Zu schwimmen vermochte Hat der weiße Hirsch Es darin zurückgetragen Von wo seine Mutter gekommen Dass es einst wieder Wie sie Sie versuchte zu lächeln Doch das Mädchen Aus Dartmoorwald Fiel ihr ernst Blickend ins Wort Das konnte es nicht Denn es hatte von Beginn In seiner Brust Ein Herz Das heiß und verlangend schlug Und es musste Auf der Erde leben Doch solange es Eine Jungfrau war Konnte auch das Meer Ihm nichts anhaben Und trug es an die Berge Von Dartmoorwald Da wuchs es auf Und wurde groß Und schön Und hatte Kinder Und Kindeskinder Alle aber Glichen der dunklen Maina Denn sie hatten Von ihr Das heißklopfende Herz Und konnten Im Sturm Nicht untergehen Bis sie den Mann Gefunden Den sie liebten Ihm aber Sanken sie alle In Liebe An's Herz Ohne Pfaffensprüchlein Wie einst Maina es getan In unendlicher Reihe Und meine Mutter Schlug nicht aus der Art Und tat es wie sie Ein furchtbarer Windstoß In krampfhafter Aufregung Ihr heftig ins Wort Was er will Sehe Dass er uns segne Nicht ungeheiligt Soll er meine Liebe empfangen Nicht in Sünde Ich den Ersten Unseres Geschlechtes Der Himmel Hat seine Geister Ausgesandt Mich zu warnen Sie rufen drohend Aus Luft und Wasser An mein Ohr Auch du bist einer von ihnen Und Gott legte die Erzählung Dir auf die Lippen Mich wach zu rufen Aus der Bestrickung In die seine Nähe Mich gezaubert Du bist eine Jungfrau Hilf mir Die es bleiben will Und die Dämonen Dieser Nacht Können uns nichts anhaben Noch ist es Zeit Und ich bin stark Da ich ihn nicht sehe Seine Stimme nicht höre Bin mutig Alles für die Makellosigkeit Meiner Liebe zu wagen Hast du kein Boot Mädchen Dass wir fliehen Dass ich ihm Mir selbst Entrinne Bis der Tag kommt Kitty lachte abermals Doch nicht bitter Und höhnisch wie zuvor Sie lachte Wie aus aufjauchzendem Herzen Unmöglich Sagte sie Die erste Welle Risse uns in den Grund Und sterben wollte doch nicht Um die Heiligkeit Eurer Liebe zu bewahren Verzeiht Fuhr sie Um ihre noch immer Lachen den Lippenwillen fort Aber ihr wisst Ich bin von Mainas Art Und halte die Hochzeitsnacht Am heiligsten Von der niemand weiß Als Wellen und Wind Sie brach An die Tür Eilend Ab Und horchte hinaus Ich glaube Euer Liebster Von dem ihr euch Fürchtet Kommt Flüsterte sie Ich bin gern bereit Euch zu helfen Doch ich weiß Nur ein Mittel Nennt es mir Nennt es schnell Rief Harriet Zitternd Nehmt mein Kleid Sagte Kitty Ihr Obergewand Abwerfend Schlingt dies dunkle Tuch Um euer Goldhaar Und ich bringe euch In meine Kammer Dass ihr euch dort Verbergt In ihr seid ihr sicher Denn mich liebt Niemand auf dem Turm Sondern man fürchtet sich Vor der Hexe Von Dartmoor Nur das Herz Meines gespenstischen Vetters Brennt für mich Doch seine Hand Wagt nicht Mich zu berühren Wenn ich es ihm Nicht erlaube Sie streifte Geschickt Wie ein Kammermädchen Während sie es sprach Das seidene Kleid Von den Schultern Lady Harriets Und ließ es Zu Boden fallen Dann warf sie ihr Das eigene über Und schlang Mit kunstvoller Schnelligkeit Das Tuch Ihr über das blonde Haar Sie fasste die Verwandelte an der Hand Und führte sie Einige Stufen Der gewundenen Treppe Hinab An eine niedrige Tür In der Mauer Durch welche sie eintrat Und Harriet Nach sich zog Hier seid ihr vor ihm Und vor euch selbst Geschützt Flüsterte sie In der lichtlosen Finsternis Nach einem anderen Gewande Umhertastend Streckt euch dort Aufs Bett Ich gehe zu den Andern zurück Bisher Wenn Stanley Sie verlassen Dann komme ich zu euch Um weiter zu beraten Doch er wird mich Vermissen Sobald er kommt Und mich überall suchen Sagte Lady Harriet Bangend Lasst mich sorgen Ich verschließe die Tür Die zu dem Purpurvorhang Führt Dass er euch Schlafen glaubt Und werfe den Schlüssel In die See So gewinnen wir Zeit Geräuschlos Bei ihrer Ankunft Getragen Stand Edgar Ohne sie anzublicken Fort Ich habe dich gebeten Anders als das Mädchen Erwartet Das stumm Jeden anderen laut Das seidene Gewand Daß die Hände Not hatten Ihn zu halten Sonst war er niemand Auf der nächtigen Einsamen Wildumlärmten Plattform Wer konnte Dies Gesicht Hinter dem langen Schleier gewahren Wenn der Sturm Ihn aufwirbelte Und der Schein Der kleinen Laterne Zufällig Daraufhin fiel Nur Herr Winstanley Der ihm Den Rücken Zuwandte Und In das Glashaus getreten Jetzt beschäftigt war Das Leuchtfeuer Zu entzünden Was dachte Was wollte Kitty Meadow Sie wußte es nicht Sie wußte nur Dass durch ihre Klugheit Dieser Moment Noch ihr gehörte Und dass es Der letzte war Dass sie es Wenigstens In der letzten Stunde Ihm noch einmal Durch den wilden Sturm Ins Herz schreien könne Weshalb sie Jahrelang hier Wie eine Möwe Flügelschlagend Über dem Wasser steht Zwischen Himmel Und See Bis auf diesen Tag Gewartet Und dann Kitty Meadow Dachte nicht weiter Wenn sie ihm das gesagt Da mochte alles geschehen Ihr stürmisches Herz Konnte zumindest Wieder rasten Bis alles Vorüber war Hier wenigstens Auf dieser Klippe Hatte er Keiner anderen Gehört Fast lichtlos War es drohen Der zitternde Schimmer Der Blendlampe Fiel kaum hier und da In Streifen Bis an die Brüstung Kitty wartete Mit heiß pochender Brust Sie hielt die Hände Aufs Herz gepresst Da kam es zugleich Da kam es zugleich Gesicht Irgendwoher Sie wusste selbst nicht von wo Sie angelugt Dann hatte der Stoß Auch die Glastür erfasst Sie war in den dünnen Papierbogen Zerdrückt Das Leuchtfeuer des neuen Eddystone-Turmes Das nur eine Sekunde Aufgeflammt Aufgeflammt Gelöscht Und Totschwere Finsternis Deckte alles Hatte der Sturm Ihr alter Freund Ihr in letzter Stunde Zu Hilfe kommen wollen Besinnungslos Unwillkürlich Sprang Kitty Meadow Auf die Tür zu Und fasste im Dunkeln Den Arm dessen Den sie liebte Und hielt ihn Und im tiefen Dunkel Wieder oben Fasste um einige Sekunden später Kaum zwanzig Fuß tiefer Eine Hand die Tür Die in Kitty Meadows Mauergemach führte Die Hand öffnete die Tür Und streckte sich suchend Nach dem zitternd stummen Halb ohnmächtigen Weibe aus Während eine Stimme Flüsterte Du hast dich von mir geflüchtet Ich weiß es Doch du liebst mich Wie ich dich liebe Ich weiß es Du musst mich lieben Denn ich bin deiner Art Und diese Stunde Ist der Lohn für Jahre Die ich gekämpft Auf dem Meer Gelt ein anderes Gesetz Als drüben in der Welt Hier gilt die Liebe Die wild wie der Sturm ist Und verlangend wie die Wellen Sollte Kitty Meadow Sollte sie die Arme Die sie umschlungen hielten Stumm betrügen Sollte sie im Dunkeln Betrügeres stehlen Was ihr glühendes Herz Als recht verlangte Nimmermehr Sie wollte es nur einmal Doch einmal ganz und voll Nieder an der Brüstung Dass der Sturm Über ihren Häuptern Wegtoste Zog sie den Geliebten Sie preßte die Lippen Fest an sein Ohr Und sagte Hastig abgebrochen Wie die bebenden Herzschläge In ihr Ich bin nicht Wofür du mich hältst Ich bin nicht Harriet Die sich vor dir fürchtet Und verbirgt Kitty Meadow bin ich Können deine Arme Mich lassen So stoß mich zurück Wenn du mich nicht liebst Sag Ich soll in die Nacht Hier hinaus springen Ich fürchte mich nicht Vor ihr Wie vor solchem Wort Aber ich weiß es lang Dass du mich liebst Dass dein raues Wort Mich traf Weil du mich liebtest Du hast mit dir gekämpft Bis heut Und wäre ich nicht Zu dir gekommen Du hättest mich gesucht Küsse mich Wenn ich wahr gesagt Du musst mich erlieben Wie ich dich Denn ich bin Deine Art Und diese Stunde Ist der Lohn für Jahre Die ich um deinet Willen Hier geharrt Sie ist Lohn genug Und ich will nicht mehr Morgen magst du ihr gehören Nur einmal Zum ersten Mal Hab ich dein Herz besessen Und ich nehme es mit mir Nach Dartmoor Wold Und Mainas Geschlecht Wird nicht mit mir erlöschen Und deinem Abbild auch Einst die kurze Stunde kommen Da es in grenzenloser Liebe erglüht Wie sie Wie ich Jetzt schlägt sie mir Und ihr Gesetz gilt Und ist wild wie der Sturm Und verlangend Wie die Wellen Die Arme Hatten sie nicht Von sich gestoßen Sondern sie fester umschlossen Und die Lippen Hatten sie stumm geküsst Du aber sollst ein Gedächtnis Eine bisschen heftig hinein Dass der Sturm Einen Schmerzenslaut Von seiner Munde Verwehte Ende Von Abschnitt 12 Abschnitt 13 Von Eddie Stone Von Wilhelm Jensen Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain Heilige Mutter Gottes Der Turm Der Turm bricht Schrie eine Stimme Hinauf Nach oben Das Wasser steigt Eine andere Ein wüstes Gedränge Nach der Wendeltreppe entstand Da scholl Herrn Windstanleys Feste Gebieterische Stimme Über ihnen aus dem Dunkel Zurück, Wahnsinnige Oben seid ihr verloren Ins Boot Der Turm stürzt Des Himmels Vergeltung Stöhnte das Weib ungehört Um dessen Leib Er den starken Arm Geschlungen hatte Und es mit sich herabtrug Einen Augenblick Übte die Stimme Des unsichtbaren Feldherrn Noch den alten Zauber Über die totgeweihte Schar Und die Besonnensten Lösten das große An die Wand gezogene Boot Und suchten es Aufs Wasser zu bringen Jeder empfand Nicht auf Minuten Auf Sekunden kam es an Der Turm wankte Immer heftiger Immer dichter Schoß durch neue Lücken Das Wasser herein Schwarze Nacht Umgab alles Denn die letzte Öllampe War erloschen Als Edgar Windstanley Den unteren Raum erreicht Kein Auge sah mehr Plötzlich rief jemand Ein Schiff Wer durch die offene Tür starrte Erblickte es Ein Lichtkranz Kam über das tobende Meer Ruf zusammen Dass man uns hört Jammerte eine verzweiflungsvolle Stimme Lasst alles Und sterb wie gute Christen Sagte Jack Flattenhouse dumpf Es ist kein Schiff Ich sehe ihn zum ersten Mal Es ist Old Darby mit seiner Laterne Ein Angstgeheul antwortete ihm Er ist's Er ist's Er sieht aus wie Tom Otrelli Tom Otrelli Der verfluchte Waliser Ist es selbst Ins Wasser mit dem Boot Lasst eure Gespenster Angst Kommandierte Windstanley Fest durchs Dunkel In einer Minute Ist es zu spät Sind alle bereit? Kaum eine halbe Minute War vergangen Seitdem seine Stimme Zum ersten Mal Von der Treppe herab erschollen Blitzartig schien auf einmal Ein Gedanke In seinem Haupt zu erwachen Denn er rief jetzt Das Geschrei überhallend Plötzlich entsetzt Wo ist Harriet? Ist die Droben vergessen? Seine Hand tastete im Dunkeln Nach dem Treppengeländer zurück Da antwortete die Stimme Der Gerufenen Hier bin ich Gott sei gelobt Es waren die letzten Worte Die Herr Windstanley Auf dem Eddystone sprach Um wenige Sekunden später Drängten in der Finsternis Alle Insassen Dessen seinen Grundmauern Erkrachenden Turmes Wild durcheinander In das gelöste Boot Dass die Welle Sobald sie es Auf ihrem Rücken fühlte Riesenhaft emporhob Und es gegen das Felsriff Zurückschleudernd Zertrümmert in ihre Wirbel Hinabriss Einen Moment darauf Neigte der Turm Sich schief gegen Westen Eine toll jauchzende Stimme Rief Droben Von der Plattform Gegen den Sturm Und ein weißer Kopf War die Lieb Juche Und hinunter nun Geht's in den Schlund Und zwei Gestalten Schwangen sich In weitem Sprung Von der Brüstung In die tosende See hinaus Dreimal noch Wälzte der Orkan Der alte Gebieter Seine Reisigen In wütendem Anprall Gegen das Bollwerk Herrn Edgar Vince Danleys Und seiner Herrscher Heran Dann brach Der Turm von Eddystone Donnern zusammen Und als der Morgenschimmer Des 27. November Des Jahres 1703 Von Ramhead Herüberkam Hatten sie die alte Wirbelklippe Von ihrem Joch Befreit Und die letzte Spur Die Menschenhand Auf ihr verzeichnet Abgewaschen Wie stiebenden Sand Vergnüglich In der fallende Der fallende Turm Zerschmettert Dick Liederschlauch Musste zu den Ersteren gehört haben Denn sein Karfunkelberg Zwischen den Geschlossenen Schlitzaugen Trieb Noch im Tode Flammend Über dem Schaum Auch Bessleiders Haar Tat es Und Ben's Drumpard War dem Galgen Entronnen Doch salziges Wasser Hatte statt Des Stricks Seine Kehle Zugeschnürt Da spielten Die Wellen Ball Mit Lars Nielsens Jüdischem Torfgesicht Und da Trieb Jane Portlands Roter Mund Der nicht mehr Lachte Und der blonde Hans an ihr Vorüber Dessen Augen Nicht mehr Verschämt Von ihr Abglitten Sondern Starr Und Leblos Auf ihr Ruten Wie nächtliche Spukgestalten Tauchten Sie alle Noch Eine Weile Im falben Morgengrau Auf Und Zerrannen Gespenstern Gleich Im Weißen Schaum Des Meeres Nur Jack Flatnose Hatte ein Holzstück Erhascht Und Hielt Sich Noch Über Den Wellen Aber Das Holz War Zu Klein Für Den Dicken Jack Und Die Wellen Zu Groß Und Sie Warfen Zu Hoch Hinauf Und Zutief Wieder Hinunter Sein Hals Hatte Allzeit Das Wasser So Verabscheut Und Musste So Viel Davon Trinken Dass Er Noch Schwerer Wurde Als Er Schon War Das War Aber Zu Schwer Für Jacks Kräfte Und Er Legte Den Kopf Müd Aufs Wasser Zurück Und Sah Noch Einmal Zum Grauen Himmel Auf Dann Hob Er Die Rechte Herauf Und Bekreuzigte Sich Und Murmelte Ich Komme Nach Kleiner Bob Und Jack Flatnose Hielt Sein Wort Wie Er Es Jederzeit Gethan Als Er Und Bob Liddlemouse Zusammen Auf Dem Alten Turm Von Eddystone Lustige Tage Verlebt Denn Sein Kopf Kam Nicht Wieder In Die Höhe Was Glänzt Da Drüben Aus Der Auf Und Nieder Wallenden Flut Das Ist Kein Tod Und Kein Gespenst Es Hebt Und Senkt Wohl Mit Den Schäumenden Bergen Aber Es Wirft Sich Kräftig Dagegen Mit Weißer Brust Darauf Fällt Und Schwimmt Das Lange Dunkle Haar Wie Nixen Arme Zerteilen Die Schwimmenden Glieder Leicht Und Furchtlos Die Wasser Bist Du's Kitty Meadow Du Die Aus Schwindelnder Höhe In Die Schrecknis Hinaus Gesprungen Die Einzige Welche Die Wilde Nacht Über Dauert Die Wie der Turm Nicht Zerschmettert Das Meer Nicht Verschlang Nein Da Ist Noch Einer Sie Hat Ihn Gesucht Seit Der Tag Sein Geisterhaftes Licht Über Die Wogen Wirft Und Sie Hat Ihn Gefunden Jetzt Jetzt Gerad Hat Sie Die Anderen Alle Die Den Kampf Schon Auf Gegeben Und Besiegt Worden Doch Auch Riesenkraft Lehnt Sich Vergeblich Wieder Tausende Auf Die In Jeder Sekunde Neu Hervor Brechen Und Mit Unzählbaren Armen Umklammern Und Auch Von Innen Her Verströmt Noch Edgar Wins Danleys Kraft Seine Stirn Blutet Ein Falsches Trümmerstück Des Turms Den Er Erhoben Hat Sie Getroffen Und Sein Blut Rötet Die Welle Die Sein Gesicht Überfließt Eile Kitty Meadow Eile Ehe Es Zu Spät Ist Da Hat Sie Erreicht Und Ihre Arme Heben Ihn Liebesstark Empor Und Ihm Selbst Kehrt Die Kraft Von Neuem Zurück Sie Lacht Und Presst Ihn An Sich Sie Denkt Nicht Der Schaurigen Tiefe Über Der Sie Treiben Denn Das Meer Hat Keine Schauer Für Mit der Hand Schließt Sie Ihm Auf Der Stirn Die Wunde Und Tändelt Wie Ein Kind Auf Blumiger Wiese Und Sie Küßt Ihn Und Plaudert Hastige Sturmverwehrte Worte Die Er Nicht Hört Von Dartmors Bergen Von Trunkener Liebe Und Zum Ersten Mal Blickt Sie Ihm Mit Leuchtenden Augen Ruhevoll Ins Gesicht Und Plötzlich Stößt Sie Einen Wahnsinnigen Schrei Aus Und Gleitet Mit Der Hand Über Seine Linke Wange Was Soll's Er Weiß Es Nicht Was Bedeutet Dass Sie Ihm Wilden Blicks Ins Ohr Ruft Wo Ist Das Mal Dass Ich Droben An Der Brüstung Dir Zum Gedächtnis Hier Eingrub Er Versteht Sie Nicht Und Schaut Sie Verworren An Lagst Du In Meinen Armen Oder Nicht Fragt Sie Atemlos Du Fragst Lies Ich Um Dich Nicht Meine Braut In Sturm Und Nacht Droben Und Trat In Deine Kammer Trug Mein Arm Dich Nicht Die Treppe Hinab Besinnungslos Irrend Lief Kitty Meadows Auge Umher Und Nun Traf Es Einen Goldenen Streifen Da Kam Wie Gelbes Korn Eine Welle Um Ein Weißes Süßes Gesicht Zurückgebogen Lag Es Tod Auf einer Holzwand Die Es Wie Eine Bahre Trug Die Brust Von Schlichtem Wollenkleid Bedeckt Aber Darüber Hatte Das Blinde Spiel Der Nacht Einen Zerrissenen Purpurmantel Geworfen Der Wenig Stunden Zuvor In Geheimnisvollem Licht Geglüht Als Riesele Vorbedeutend Brennendes Verlangen Schossen funken Durch kittys Augen Und Irrsinn War's Der Aus Ihnen Sprühte Ein Schrei Brach Ihr Vom Mund Mich Suchtest Du Mich Jauchzend Überklang's Das Gebrüll Der Wellen Doch Zugleich Fiel's Weiß Wie Der Tod Über Gesicht Wehklagend Wiederholten Ihre Lippen Noch Einmal Du Suchtest Mich Aber Eine Andere Fand Dein Arm Der Alte Von Drunten Betrog Mainas Geschlecht Nun Hand Darf Dich Nicht Rühren Gil Denn Die Erde Ist Nicht Mein Und Da Kommt Dein Weib Dich Nach Der Braut Nacht Zu Grüßen Jammernd Mit Irrem Ton Rief's Kitty Meadow Ihre Haltenden Arme Fielen Herab Von Dem Den Sie Liebte Und Edgar Vince Danley Versank In den Wellen Als Die Novembersonne Herauf Kam Saß Auf Der Öden Klippe Von Eddie Stone Ein Weißen Glieder Blitzten Im Goldglanz Des Himmelslichtes Die Weißen Köpfe Der Wogen Kamen Und Küsten Ihre Füße Weiß Schimmerte Die Küste Von Cornwall Im Nord Eine Weiße Möwe Umkreiste Klagend Den Fels Das Weib Aber Sang In Uralter Sprache Gegen Den Pfeifenden Wind Düster Klang Es Ins Meer Hinaus Und Es Sagte Weh Dem Der Eingreif In Des Schicksals Rat Des Uralt Bestimmten Es Zermalt Die Ohnmächtige Hand Und Dreht Sich Über Sie Fort Vor Ihm Hat Das Herz Kein Recht Und Die Liebe Keine Gewalt Seine Kraft Ist Über Dem Stärksten Und Sein Auge Über Der Heimlichen Klugheit Im Dunkel Lenkt Es Unverrückt Nach Seinem Ziel Sein Gewehren Ist Trug Und Sein Erfüllen Tod Weh dem Der Sich Selbst Betrug Und Dahingab Was Kein Tag Zurück Bringt Er Kann Nicht Leben Denn Seine Seele Ist Gemordet Er Er Hatte Einen Tempel Und Lie Den Feind Ein Der Seine Säulen Zerschlug Zertrümmert Liegt Der Geschändete Altar Der Blick Wendet Sich Von Ihm Mit Entsetzen Das Meer Ist Nicht Tief Genug Seinen Abscheu Vor Sich Selbst Zu Bergen Weh Mir Der Den Ich Liebte Entzündete Ein Andres Weib Sein Bild Lag An Meiner Brust Und Mein Arm Ums Schlang Den Betrüger Was Ist Liebe Wenn Das Dunkel Sie Blenden Kann Sich Selbst Zu Töten Was Ist Die Seele Wenn Das Jauchzen Des Trunkenen Leibes Sie Wie Gift Betäubt Weh Mir Verhaster War Noch Keinem Der Tod Feind Als Ich Mir Selbst Verhaster Ist Mir Nicht Der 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 Mich Betrug Der Wind Der Meine Lippe Küsst Wird Befleckt Die Welle Die Meinen Leib Umspült Ist Fluch Beladen Ich Will Nicht Wissen Wer Es War Der Ihn Betrug Wenn Er Es Mir Zu Sagen Vermöchte Wollt Ich Es Nicht Wissen Der Ist Kein Dieb Der Nimmt Was Man Ihm Bietet Aber Wohl Mir Es Ist Mir Genommen Wohl Mir Von Mir Genommen Ist Mit Ihm Das Alte Erbteil Meines Blutes Meine Arme Sind Stark Die Welle Wird Sie Nicht Mehr Tragen Sie Wird Die Schande Von Meinen Lippen Waschen Und Die Scham Von Meinen Wangen Mein Herz Schlägt Nicht Mehr Und Mein Blut Ist Kalt Geworden Ich Komme Zurück Die Letzte Aus Mainas Stamm Bring Mich Zu Ihr Alte Freundin Nimm Dein Kind In Deine Arme Nimm Mich Auf Zum Letzten Mal Düster Halte Der Gesang In Den Brausenden Wind Hinaus Eine Hohe Schneeige Welle Kam Vom Westen Daher Hoch Aufgerichtet Mit Festen Augen Sah Kitty Meadow Ihr Entgegen Dann Rauschte Die Welle Wie Ein Riesens Spring Quell Am Fels Empor Und Umhüllte Alles Mit Wallendem Perlendem Schleier Und Wie Der Schleier Fiel War Der Eddystone Öd Und Leer Und Von Ihm Ab Gen Westen Schwamm Ein Weißer Nacken Von Dem Dunklen Haar Umflossen Grad Aus Dem Weißen Offenem Weltmeere Zu Glänzend Tauchten Die Schimmernden Arme Auf Ferner Und Ferner Wie Eine Möwe Die Das Wasser Streift Wie Flockiger Schaum Wie Ein Stern Dem Ozean Entgegen Schräg Und Müt Ging Die Novemersonne Über Den Himmelsbogen Sie Sah Den ganzen Tag Hindurch Auf Zahllose Fahrzeuge Aller Art In Den Menschen Mit Angstvollen Und Traurigen Doch Alle Mit Suchenden Augen Standen Und Vergeblich Umspähend Den Nackten Eddystone In Immer Weiterem Bogen Umkreisten Bis Die Dämmerung Kam Und Die Steuer Schweigsam Nach Plymouth Zurück Lenkten Ein Tag Ein Tag Tag War Vergangen Seitdem Die Sonne Zum Letzten Mal Zur Versunkenen Atlantis Hinab Gestiegen Doch In Ihm Hatte Aller Sturm Und Groll Aller Hass Und Liebe Sich Ausgetobt Und Es War Nichts Von Allem Geblieben Als Ein Stilles Weites Grab Still Lag Luft Und Meer Fast Violett Erglühend Wie In Jener Dämmerung Als Maina Zuerst Den Arm Um Den Nacken Dessen Schlang Der Ihr Herz Zum Erstmal Schlagen Ließ Dass Sie Ihn Bad Küsse Mich Dass Meine Lippen Warm Und Süß Werden Wie Deine In Schwermütigem Späte Rotglanz Leuchtete Die Einsame Küste Von Cornwell Weit Ins Weltmeer Hinaus Geisterhaft Öd Und Unbesucht Nur Wo Der Dornbusch Schwarz Wie Struppiges Haar Die Jehe Klippe Säumt Bewegte Eine Schattenhafte Gestalt Sich Am Ufer Wandelnd Auf Und Ab Bald Schritt Sie Langsam Bald Schnell Dann Blieb Sie Stehen Und Sah Aufs Meer Hinaus Leise Murmelten Die Wellen Und Trugen Etwas Weißes Auf Ihrem Rücken An Den Strand Heran Sie Spielten Damit Und Wandten Es Bald Gen Nord Und Bald Gen Süd Doch In Welche Richtung Es Kam Immer Trieb Es Auf Die Füße Der Harrenden Gestalt Zu Nun Hob Die Welle Es Auf Den Weichen Vor Strand Und Der Rann Seuften Zurück Und Über Kitty Meadows Totes Süßes Antlitz Bückte Sich Weiß Wie Die Kreidefelsen Englands Im Letzten Dämmergrau Mit Zerbissener Wange Das Gesicht Tom Otrellis Ende von Abschnitt 13 Ende von Eddie Stone von Wilhelm Jensen